Okay, ich starte früher. Kann jetzt nicht nochmal Sterne des Südens von Anfang an noch und dann mittendrin ausmachen. Das geht doch auch nicht. Leute. Kommen wir da hin? Ja, voll im Stress. Alto Belly, ey. So, erstmal Servus an Q-Time. Guten Abend. Alto Belly, ich weiß nicht, wie ich deinen Namen interpretieren soll. Mara, Servus. Smoochie, FCB Danny und Fabi und Frankinho. Servus. Ja, ich habe gerade noch Reaction aufgenommen zu der Pressekonferenz vor dem Spiel gegen Kopenhagen. Von daher alles super knapp mit 19 Uhr. Ich dachte, 19 Uhr hast du genug Zeit. Ja, war wohl nicht so. Wilde Geschichte. Adi, moin. FCB Tribble, Servus. Und Miktorop, Servus. Willkommen. Ja, ich warte mal noch ein paar Minütchen, ne, bis hier so ein paar Leute eintrudeln. Ihr seht ja, sind schon viele da. Und da müssen wir gleich mal gucken. Ich muss mir erstmal meine Fresse hier ausblenden auf dem anderen Monitor. So. Da müssen wir mal gucken, womit wir starten. Junge. Freue mich tierisch auf das, was du vorhast. Seit ungefähr einem Monat dabei. Kenio, danke. Vor habe ich eigentlich gar nichts. Wir gucken mal, wohin das Ganze hier führt. Also bei mir ist das immer alles, wie meine YouTube-Videos auch, relativ ungeplant. Chemische Theorie. Okay. Schöne Grüße aus der Oberpfalz. Vorsicht. Servus. Der ist eine AFO, hat sich auch jeden verirrt. Operator. Servus. Ja. Wird wild, ey. Bin eher auf eure Meinung gespannt, wie auf meine Meinung. Ich meine, wir könnten mal gleich mal mit Leipzig starten. Ich habe noch nicht einen Kommentar gelesen, wollte ich eigentlich vor dem Stream gemacht haben. Kam ich auch noch nicht zu. Weil ich musste heute leider Gottes echt mal arbeiten während der Arbeitszeit. Kaum zu glauben. Ja, wilde Geschichte. 199 Kommentare beim Leipzig-Spielanalyse. Wilde Geschichte. Also wenn uns gar nichts mehr einfällt, können wir in die Kommentare reingehen, dann sitzen wir hier bis morgen früh um 6. Also ganz wild. Schauen wir die Pressekonferenz nachher. Wie gesagt, ich habe die schon geschaut. Ich kann die gleich gerne abspielen. Dann habe ich Pause, 20 Minuten. Das ist sehr schön. Habe ich gar kein Problem mit. Können wir sehr gerne so machen. Dann kann ich auf mich selber mit euch zusammen reacten. Ist doch auch schön, oder? Der Vorteil ist, ich habe schon das meiste übersprungen, weil da jedes Mal wieder der Dolmetscher, dann muss es so warten, bis der Dolmetscher fertig gequatscht hat. Und super nervig. Ja, die Follows lese ich gleich mal. Ich sammle mal hier eben ein paar Minuten. Obwohl, komm, ich mache mal die der letzten 5. Henne, Krodukerak, Tim und Struppi, Vorsiker, FCB Tribble, haben wir ja schon Servus gesagt, Heavy Metal Pilz, Mir, Anbu und da kann ich nicht aussprechen, Korkeluf, Freys und Maxi. Danke für eure Follows. Servus, willkommen. Ja. Hab schon immer einen Kanal gesucht, der genau das macht, was du tust. Franquino, das freut mich. Ich mache ja eigentlich nichts, ich laber einfach nur Scheiße. Beziehungsweise ich hau einfach meine Meinung raus. Ja, nur zum Debüt deines neuen Kanals. Ja. Hör doch auf. Servus. Jerome kann immer noch eine Maschine sein. Ei. Das weiß ich nicht, ob er das noch kann. Spiel gegen Leipzig war bodenlos. Ich war sauer. Hab aber auch dein Video dazu kommentiert. Ja, erste Halbzeit war schon echt wild, ne? Leipzig war live im Stadion. Erste Hälfte war echt schlecht von allen Spielern und zweite war dann besser, auch deswegen, weil neue Einwechselspieler kamen. Ja, ich glaube aber auch, weil Leipzig halt auch, man hat gesehen, dass schon die Kräfte geschwunden sind, ne? Darf man auch nicht vergessen, die haben Mittwoch erst gespielt, Mittwochabend.
Das hast du schon gemerkt, zweite Halbzeit, fand ich. Also hat man schon gesehen, die haben halt auch geackert, gemacht, getan. Ich fühle Boateng auch nicht. Gehen wir gleich drauf ein. Wie gesagt, ich warte noch mal ein paar Minütchen. Ich nehme erstmal mit, was ihr hier so schreibt. Und dann gehen wir gleich mal sehr gerne rein in das Boateng-Thema. Oder wir machen erst Pressekonferenz und dann Boateng-Thema. Ich fühle ihn menschlich leider gar nicht und sportlich, weiß ich nicht. Ich denke, das kann man auch anders lösen bis zur Winterpause. Bernie, servus aus der Steiermark, servus. Was sagst du zur potenziellen Rückkehr von Boateng? Ja, da gehen wir gleich drauf ein, das wird wild. Da werde ich wie immer bei Minimum der Hälfte bei euch anecken. Aber das ist dann halt so. Immerhin gibt es eine deutsche und eine englische PK. Also die Sachen dreimal kreuz und quer übersetzt wurden, war noch schlimmer. Ja, das stimmt. Aber trotzdem immer noch. Gut, da können wir jetzt nichts für, ist auswärts in Kopenhagen, aber ansonsten unser Standard bei Pressekonferenzen ist auch echt wild, ne? Der ist auch echt verbesserungsbedürftig. Also, dass da immer noch einer mit dem Mikrofon rumrennt und das rumreichen muss, weiß ich auch nicht. In der heutigen Zeit. Aber Digitalisierung in Deutschland geht voran, wa? Kimmich war wieder überall und nirgends. Alter, Kimmich hat mich richtig aufgeregt. Könnt ihr euch nicht vorstellen. Boah. Weiß ich habe den so gelobt gegen Bochum, hat er auch wirklich ein gutes Spiel gemacht, hat er auch verdient. Und dann gegen Leipzig wieder, Alter, ich mache einfach alles und lass das sein, wofür ich eigentlich da bin. Ne? Ganz wild. Eieiei. Mit Boateng zeigt die Planlosigkeit unserer sportlichen Leitung. Also das zeigt gerade, das sind gerade die ganz, ganz verkehrten Signale, finde ich. Gegen Leipzig gehe ich nicht mehr ins Stadion. Wie jetzt? Ja, für Dortmund habe ich leider eine Absage gekriegt, tickettechnisch. Ich habe quasi nur Absagen gekriegt bisher. Mal gucken, weil ich das nächste Mal ins Stadion darf. War schon wild, ey. Mit Boateng macht man nichts falsch. Ja, wie gesagt, ich sehe das anders, aber gut. Das ist auch so eine Sache, die wird jeder so oder so sehen. Also, ich weiß es nicht. Ich bin da kein Freund von. Weder sportlich noch menschlich. Lassen wir die rechtlichen Themen weg, kann uns Boateng gut tun, oder? Das weiß ich nicht. Gut, er kann auch einen rechten Verteidiger spielen, ja, spricht natürlich für ihn. Ich weiß nicht, wie fit er ist sportlich. Er ist 35, hat 3 Monate nicht gespielt. So, aber will man sich erstmal das Fass aufmachen, was man sich gerade aufmacht? Weiß ich nicht. Ich meine, Kimmich war wir haben die PK ja noch nicht gesehen. Wir können auch mit der PK gleich starten, meinetwegen. Kimmich war sehr diplomatisch in der PK. Aber wenn man das, kannst du natürlich wieder so und so interpretieren, aber er hat auch gesagt, ja, selbst wenn das nochmal passieren sollte, dass alle 3 Innenverteidiger ausfallen, man das schon geregelt bekommt. Ja. Er hat aber auch gesagt, dass das rechtliche Thema, also er wusste gar nicht, worum es geht. Er hat erstmal angefangen zu lachen, das fand ich sehr wild von ihm. Dass das keine Rolle spielt. Ich denke schon, dem einen oder anderen Spieler wird das im Kader schon eine Rolle spielen. Ja. Kann ich mir schon vorstellen. Aber ja, wir sind ja in Deutschland, Unschuldsvermutung und hin und her. Mehr nicht drüber reden. So. Maxi hatte ich als Follow Niklas der Koala. Shisho Gordo. Sini, NQS, Elfix, The Evil Sadness. Danke für eure Follows, willkommen. Ja, Boateng geht gar nicht. Da sieht man, wie in der Not wir sind in der Defensive. Ich fühle Boateng auch nicht. Ja, ich sag ja, da werden die Meinungen halb sein, ne? Ich sehe diese Not eigentlich gar nicht, die so dramatisch dargestellt wird. Ja, es sind mal einmal 3, was heißt 3, alle 4 Innenverteidiger ausgefallen. Aber ich habe schon in der Reaction auf der PK gesagt, wir haben ja immer noch eine zweite Mannschaft, die spielen ja Fußball. So. Das heißt, da werden ja sehr wahrscheinlich auch 2 Innenverteidiger auflaufen. Also, wenn alle Stricke reißen sollten, wo ist das Problem, einen dahin zu stellen? Ja, dann verlierst du vielleicht 2 Punkte in der Bundesliga. Ja, dann verlierst du vielleicht mal ein Spiel. Was ich noch nicht mal unbedingt glaube, ja, wenn sich unser Sechser mal zusammenreißen würde, kommt
kommt dann auch auf den Gegner an, gegen wen das halt ist, ja. Muss man sich dafür das Thema Boateng aufmachen? Erstmal innerhalb des Vereins und innerhalb des Kaders? Ich glaube nicht. Ich verstehe einfach nicht, warum sich das Thema Boateng jetzt aufmacht. Ist doch eigentlich genug Unruhe gewesen im Verein in den letzten Monaten, aber die personelle Not scheint zu groß zu sein. Anders kann ich mir das nicht erklären. Ja, wie gesagt, ich sehe diese personelle Not nicht wirklich. Ich weiß auch nicht, warum man sich das Thema aufmacht. Vor allen Dingen, wir haben ihn damals abgegeben. Da ging es nicht um sportliche Belange, da ging es mit Sicherheit auch nicht um finanzielle Belange, sondern um seine privaten Belange, ja. Da haben wir ihn abgegeben und jetzt holen wir ihn trotz dieser privaten Belange wieder zurück. Fühle ich halt gar nicht irgendwie. Weiß ich nicht. Ganz komisch. Ganz komisches Bild, was wir da wieder abgeben. Servus aus Thüringen. Servus. Muss schon echt schlimm um Bayern stehen, wenn wir jetzt anfangen, Leute wie Jerome zurückzuholen. Vor 2 Jahren war er nicht mehr gut genug, um auf den Level zu spielen und jetzt anscheinend doch wieder. Ja, auch sportlich. Wie gesagt, ich sehe das genauso. Also, ich kann ihn nicht einschätzen, aber er hat nun mal 3 Monate nicht gespielt. Ich weiß nicht, wie viel er davor bei Lyon gespielt hat. Ich glaube auch nicht so viel. Bild, ne? Bei Leipzig fehlten auch noch wichtige Spieler wie Olmo und wie die Orban. Erste Hälfte war bodenlos, wenigstens fällt nach Negativerlebnissen nicht alles komplett auseinander. Letzte Saison wären wir mit 5-0 nach Hause gefahren nach der ersten Hälfte. Ja, sehr wahrscheinlich wären wir das. Ja. Und dass bei Leipzig noch Spieler fehlten, ja, aber die Spieler, die gespielt haben, haben es ja super gemacht, oder? Ja, ich gehe erstmal ein bisschen auf den Chat ein. Ich werde dann gleich mal versuchen, so Themen mal abzuarbeiten. Weil wir hauen ja gerade alles durcheinander hier. Eberl würde sehr gut zu uns passen. Verstehe das Gehate nicht. Ja, ich verstehe das schon irgendwo. Erstmal sein Verhalten. Können wir gleich auch gerne mal gezielter drauf eingehen, was er an den Tag gelegt hat. Und natürlich auch so der Uli Hoeneß Jünger quasi, ne? Muss man halt sehen, ob man das so möchte. Aber sehr wahrscheinlich wird es so kommen, ja. Gehe nächsten Samstag gegen Freiburg ins Stadion. Ja, das freut mich. Wäre ich auch gerne. Das Ding ist halt, dass jemand, der so in der Öffentlichkeit steht, ich kann auch eigentlich mal hier auf Chat stellen, wa? Guck mal, ich habe hier extra, mal gucken, ob das funzt. Macht ja mehr Sinn. Ja, ich denke mal, wenn der Nächste was schreit, wird es hoffentlich angezeigt. Das Ding ist halt, dass jemand, der so in der Öffentlichkeit steht, eine Vorbildfunktion hat, die ist aber nicht erfüllt, würde ich sagen. Bei Boateng. Oder bei Eberl. Oder bei beiden. Eieiei. Jetzt habe ich Twitch und Discord. Du machst mich noch zu einer ja, hallo? Ich kann da nichts für. Es wurde sich von euch mehrfach gewünscht. Ich soll mal Stream anwerfen. Und auf die Zukunft gesehen können wir hier auf Twitch halt einfach ein bisschen mehr grenzwertige Dinge machen wie auf YouTube. YouTube wird den Stream halt einfach kappen. So, das ist auf Twitch halt ein bisschen anders. Aber mehr gehen wir mal später mal drauf ein. Boateng macht genauso viele Spiele wie Saar. Nein, sag mal nichts gegen den Bruder Saar, ey. Das ist eine Maschine. Hallo und willkommen auf Twitch. Tom die Lok, servus. Bin schon lange auf Twitch, aber nicht mit Fußball. Aber danke trotzdem. Goretzka kann ja aktuell besser IV als 8. Ja, gut, das können wir jetzt noch nicht wirklich beurteilen, wa? Nach einem so einem Spiel gegen Preußen Münster, die offensiv Fußball nicht gespielt haben, ist das halt auch schwierig. Bevor ich alle Spieler hole, würde ich ein paar Jugendspieler holen. Ja, sehe ich genauso, Fonseca. Ist ja, was ich gerade auch gesagt habe. Ist halt Schwachsinn. Bei deiner Meinung zu Kimmich auf der 6 und den Ecken. Hallo, die Ecken sind besser geworden. Ne? Die Ecken sind besser geworden. Aber ist er heute auch wieder geschickt ausgewichen, der Kimmich, in der PK. Holen wir lieber Martinez zurück. Ja, das wäre auf jeden Fall der bessere Move wie Boateng. Jan Wouters auf Holdings Hit. Ja gut, dann schießen wir auf jeden Fall mal wieder Distanztore. Servus aus Stuttgart. Cardiff TV. Servus. Guerrero fand ich im Mittelfeld eigentlich echt gut am Sommer. Er hat ein bisschen gebraucht, bis er reinkam, aber dann hat er mir auch ganz gut gefallen.
An sich haben wir 3 Top-EVs, die Champions League Stamm spielen können. Ideal ist ein Talent dahinter, haben wir ja auch, was hier unter einspringen kann. Leider ist er auch verletzt, aber keinen vollwertigen Weltklasse-IV. Bin da bei den Vergal-Regel für Kaderstruktur. 17 Profis, 4 Talente, optimaler Kader. Ja, du musst da natürlich aber auch die Eier haben, die Jungs halt zu bringen, ne? Das ist ja immer so das Ding, was wir haben. Guerrero hatte einen super Impact am Samstag, kann ihn mir in der Startelf vorstellen. Ja, weiß ich nicht. Wie gesagt, für mich wäre Leimer immer der Achter. Punkt. Bei dem aktuellen Spielermaterial, was wir haben, wäre Leimer bei mir immer die 8. Bin gespannt, wie Freund das Ganze mit Jerome moderiert. Man sucht sich eben seine Aufgaben. Ja, da hat er dann auf jeden Fall was zu moderieren. Wobei Eber sich von Uli nicht reinreden lässt. Ich will auch nicht beim Bronzeverein bleiben, wenn der FCB ruft. Ja, weiß ich nicht. Weiß ich nicht. Kann den Eber, was das angeht, schlecht einschätzen. Fickno, servus, Grüße. Lädst du die Highlights aus dem Stream auf YouTube hoch? Ja, wenn es Highlights gibt, werden wir das natürlich tun, ja. Boateng sehe ich auch kritisch, aber vielleicht kann er mal das Spiel gescheit eröffnen. Das kann er auf jeden Fall. Ja, das denke ich, so fit wird er noch sein, um seinen Diagonalbällisch zu spielen. Das konnte er herausragend gut. Wenn er es passieren sollte. Ich fand die Bälle von Kim und Upa gegen Leipzig ganz fürchterlich. Da vermisse ich schon Mathis de Ligt. Ja, und de Ligt soll ja der schlechteste Aufbauspieler in der Innenverteidigung von den dreien sein. Deswegen hat er angeblich nicht gespielt die ganze Zeit. Wild, oder? Hast mal überlegt, dein Hintergrundstadionbild zu ändern? Kommt null Feeling rüber mit dem Sommerfoto. Nö, habe ich bisher noch nicht überlegt. Grenzwertige Saas, Weltklasse. Jeder, der was anderes sagt, hat keine Ahnung vom Fußball. So sieht's aus. Servus aus Regensburg, Phonik. Boateng auf jeden Fall nochmal ein Eingeständnis, dass Tuchel recht hatte, den Aussagen zum dünnen Kader. Ja, weiß ich nicht. Wie gesagt, wann hast du das schon, dass 4 Innenverteidiger ausfallen? Ja, dann, ja gut, dann hast du 5. Wow. Dann fehlt dir immer noch einer, wenn wieder 4 ausfallen sollten. Also, schon wild. Ne? Vergal war einer der wenigen Trainer mit Eiern. Ja, ist er immer noch, denke ich, ne? Auf jeden Fall Leimer 8, Kimmich 6. Ich verstehe nicht, warum Tuchel das nicht dauerhaft sehen will. Verstehe ich auch nicht. Boateng kann mit seiner Spieleröffnung, mit seinem Biss auf jeden Fall helfen. Ja, mit der Spieleröffnung auf jeden Fall. Alles andere schwierig, ne? Ich hoffe morgen Tell und Matsui Startelf und Leimer Mittelfeld. Ja, das hoffe ich auch. Würde ich auch so aufstellen, auf jeden Fall. Mit Eberl und Boateng sind wir wieder um einiges sympathischer geworden. Ja, auf jeden Fall, denke ich auch. Da werden wir wieder die Sympathien auf unsere Seite ziehen. Finde Licht super wichtig für die Struktur. Ein Leader, der das Defensive koordiniert, sowas fehlt uns allen. Auch das sehe ich genauso. Das ist ja das große Problem da hinten. Du brauchst halt einen, der das Heft des Handelns in die Hand nimmt. Boateng und Eber sind halt echt schwierig. Ich finde es ehrlich gesagt zwar geil, dass wir wegen unserem Erfolg von allen eher gehasst werden, als dass die beiden Personalien der Grund dafür dann sind. Ja. Wilde Personalien. Ich meine, Eber kannst ja noch irgendwo vertreten, obwohl das für mich halt auch irgendwie so ein Schlag ins Gesicht für einen Freund dann ist. Weil er wäre ja dann auf jeden Fall der Vorgesetzte. I don't know. Wild. Sagst du Vertragsverlängerung Palhinha, ich habe gehört, er hat keine Ausstiegsklausel. Das würde bedeuten, die Verlängerung macht ihn noch teurer. Naja, du musst das aus seiner Sicht sehen. Aus seiner Sicht ist es so, wird es ja wahrscheinlich so sein, dass er 2, 3, 4, was weiß ich, wie viel Millionen mehr verdient. So. Woher soll er wissen, dass er safe in der Winterpause zum FC Bayern wechselt? Ne? Dass sein Verein kann ja trotzdem wieder Nein sagen. Nein, du wechselst nicht. So. Also verlängert er jetzt seinen Vertrag, kriegt mehr Gehalt. Ja. Er ist auch nicht mehr der jüngste Spieler. Geld regiert die Welt, Alter. Ne? Und dann nimmt er die Kohle mit. Und natürlich wird er dann, wenn wir ihn haben wollen, nochmal teurer werden. Da müssen wir uns nicht drüber unterhalten. Ist ja auch die Frage, ob du für den Spieler so viel Geld ausgeben möchtest. Also ich würde das nicht tun.
Der Vorzeigebote, dass Mr. Mir bitte Doppelspitze mit Kane. Ich glaube, das wird niemals passieren. Bin kein Bayern-Fan, verfolge den Club, aber muss kritisch sagen, das kommt dieses Jahr echt amateurhaft rüber. Kannte man sonst von HSV oder Schalke. Sehr unsouveräne Vereinsführung. Siehe Nagelsmann, Causa, öffentliche Debatten, Tuchel, kackt Spiele an, jetzt Boateng, deine Meinung? Ja, wir geben definitiv letzte Saison schon nicht. Wir geben kein gutes Bild ab. Ja. Also Olli und Brazzo, die Geschichte haben mir kein gutes Bild abgegeben. Aber Olli und Brazzo waren auch wirklich schlecht. Ja, die haben es wirklich nicht hingekriegt, das muss man fairerweise sagen. Aber wie das Ganze dann gehandhabt wurde, ja, alles schon wild. Ne? Alles schon wild. Das Problem ist halt, dass der Uli jetzt da wieder irgendwo da hinten hockt und hier seine Fäden zieht und macht und tut. Und Uli ist halt auch nicht mehr auf Höhe der Zeit. Ja, so, das muss man halt einfach auch mal sehen. Das ist bei uns ist ganz, ganz schwierig gerade im Moment, was Vereinsführung angelangt. Deswegen sehe ich das alles ein bisschen kritisch mit dem E-Ball. Weiß ich nicht. Naja, aber er wird halt jetzt aktuell direkt mehr Geld kriegen, ne? Deswegen hat er verlängert. So, wer sagt, dass er wechseln kann? Weißt du doch nicht. Naja. Freund hat ja auch in Salzburg eher im Hintergrund gearbeitet. Er ist das Bindeglied zwischen Trainer und Mannschaft. Eberl ist für das große Ganze zuständig. Weiß nicht, ob er der Richtige ist für das große Ganze. Ne? Weiß ich nicht. Aber wir werden es sehr wahrscheinlich erleben. Ne? Ich denke, er wird safe zu uns kommen. Wir werden irgendwie wieder ein paar Mittel nach Leipzig schieben. Ne? Weil die ja nicht dumm sind. Die haben den Vertrag ja nicht gekündigt. Läuft. Kein Problem. Wir kaufen keine Spieler von Leipzig. Wir kaufen nur Trainer und Sportdirektoren ein. Die dann wieder ein Jahr da sind und dann sind sie wieder weg. Ein Thema. Wir werden nächsten Sommer erneut einen Umbruch haben und auch brauchen. Tuchel wird ein Delicht, Vergraue, Müller, Neuer, Ulreich, Saar laufen die Verträge aus. Zum Glück und dürfen auch nicht verlängert werden. Ein Gnabry und Goretzka müssen verkauft werden. Ja gut, das hätte alles schon dieses Jahr passieren können, müssen, ist auch nicht passiert. Und ich gehe davon aus, dass ein Müller, dass ein Ulle und dass ein Neuer verlängert werden. Wenn auch nur um ein Jahr, aber ich gehe davon aus. Ich glaube nicht, dass die nicht verlängern werden. Ich finde die Personal Sportvorstand sinnlos. Wir haben einen Sportdirektor und das würde lang, meines Erachtens. Im Endeffekt macht er ja nichts anderes außer als der Sportdirektor. Ja, ich verstehe die Personalie auch nicht ganz. Ich habe es mir so erklären lassen, dass er für alle Abteilungen im Verein da ist. Also heißt auch für die Basketballer, für unsere Schachspieler und hast du nicht gesehen, Handball und ja, weiß ich nicht. Ich fühle das auch nicht wirklich. Mit Sportdirektor, Sportvorstand gab es früher auch nicht, oder? Ganz wilde Entwicklung irgendwie. Ich versuche mal unten an dem Chat anzukommen und dann gehen wir mal in die PK rein, wa? Boateng-Thema gehen wir gleich mal, gehen wir nachher PK mal drauf ein. Bitte erklär mir mal die Taktik von Tuchel. Bis jetzt kann ich leider keine erkennen. Kann ich dir jetzt so spontan auch noch nicht wirklich in 2 Sätzen beantworten. Wir lassen seit Jahren keinen Fettnapfen mehr aus. Ja, Kahn Brazzo-Ära hat schon einiges wirdes Zeug bewirkt. Muss man leider so sagen. Wenn Boateng fit ist, gut ist er es nicht schlecht. Was macht Ribéry? Gnabry-Ersatz. Was macht Ribéry? Ich weiß gar nicht, spielt er noch? War der nicht zuletzt irgendwie italienische Liga, 2. Liga oder so? Ich weiß es gar nicht. Ich habe den Eindruck, der Freund hätte keinen Bock drauf, Eber vorgesetzt zu bekommen. Typisch Bayern München 2023 wäre, Freund hört auf. Ja, ich weiß auch nicht. Wilde Geschichte auf jeden Fall. Heavy Metal Pilz supported mit 4 €. Lass dir schmecken. Heavy Metal, vielen lieben Dank dafür.
Dank dir. Neppe fliegt, Freund für Jugend und Eber für Profikader. Ja, ich habe auch so die Befürchtung, dass das in die Richtung gehen könnte. Ja, die Frage ist aber auch, wie viel Einfluss hat denn der Eberl jetzt bei den Verpflichtungen gehabt in Leipzig? In Gladbach hat er auf jeden Fall einen guten Job gemacht, da müssen wir nicht drum herum reden, ja. Aber Gladbach oder Leipzig ist auch nicht der FC Bayern, ne? Darf man auch nicht vergessen. Wo ist denn der Abo-Button? Hier kann man noch nicht abonnieren, weil ich noch keine 50 Follower hatte. Ich bin doch heute erst gestartet. Das ist mein erster Stream. Ich hatte heute Morgen 2 Follower. Von daher gibt's das hier noch nicht. Die Frage ist nur, wer dann? Wir brauchen einen Sechser. Ja, es waren doch genug Namen im Umlauf, oder? Ja, wenn der dich nicht spielt, macht er einen Abgang nicht. Ja, da müssen wir uns ja auch nichts vormachen. Ich glaube, dass Boateng kommt. Ja, kann sehr gut sein. Heavy Metal, nochmal danke. Man kann sagen, was man will, aber Müller reißt sich immer den Hintern für Bayern auf, im Gegensatz zu anderen Herrschaften. Da bin ich bei dir. Fairerweise muss man sagen, dass es bei Müller aber auch nicht mehr für mehr wie 60 Minuten reicht. Ne? Was aber auch okay ist, wenn er sich mit der Rolle anfreunden kann. Warum nicht? Aber da müssen wir auch mal ganz klar darüber reden. Ich hab's mir irgendwie auf dem Handy auf. Da wurden ja wieder irgendwelche Zahlen geleakt, unsere Gehälter. Ja, du kannst dann aber auch nicht im Müller, der irgendwie Teilzeitspieler ist, dann immer noch 20,5 Millionen im Jahr zahlen. Ja, da muss man da auch mal, gerade wenn er sagt, jo, der Verein steht über allen und hier, ich bin seit 300 Jahren hier, hab schon 400 Millionen auf dem Konto, da müsste Müller auch mal sagen, pass mal auf, ich mache hier noch ein Jahr oder 2. Geht mir, was weiß ich, 5 Mille oder ich spiele für 1 Euro oder das wäre mal eine Ansage, weißt du? Aber nein, die Herrschaften möchten ja dann trotzdem ihre 20 Mille verdienen. Und dann musst du klipp und klar sagen, dann musst du mit dem Müller nicht verlängern. Punkt. Ja. Also für 20 Millionen Gehalt kannst du 3 andere Spieler finanzieren. So. Das sind so die Probleme, die ich sehe. Dasselbe beim Neuer. Ulle sei mal dahingestellt, der kriegt, was weiß ich, 4 Mille oder sowas. Das ist alles gut und schön. Aber du kannst keinen Teilzeitspieler 20 Mille geben. Das geht nicht. Die Ablöse von Eber soll laut Sky bei knapp unter 5 Millionen liegen. Ja, Leipzig macht das schon schlau. Ne? Die sind nicht doof. Die sind nicht doof. Sätze von Real Madrid, Verein, Historie, aktueller Kader. Verein kann ich nicht viel zu sagen. Historie, ja, natürlich mega. Aktueller Kader, wie immer stark. Um es kurz und knapp zu machen. Boateng hat doch kaum Spielpraxis. Er hat gar keine Spielpraxis. Ja, weiß ich nicht, wie eine Hilfe sein soll. Fühle ich halt auch nicht. Ich kann mich noch an die legendären PK mit Uli, Kalle und Brazzo erinnern. Ist da nicht auch die Bernard-Aussage gefallen? Ja, kann sehr gut sein. Ja, auf jeden Fall, Alter. Den Preis, den die für Palhinha haben, ist lächerlich. Bin gespannt, wie die Personalie Alonso weitergeht, ob er zu Real geht nächste Saison oder wartet, bis Tuchel abgesägt. Also, ganz ehrlich, ich glaube doch wohl nicht wirklich, dass ein Alonso wartet, dass er zum FC Bayern wechseln darf. Ja. Alonso hat, 3 Jahre bei uns gespielt. Natürlich 3 gute Jahre, aber auch schon am Ende seiner Laufbahn. Wenn Real Madrid ruft, sein Verein, bitte euch, Alter. Steht das doch gar nicht zur Diskussion, ob er nach Real geht oder nach uns geht. Kann ich mir nicht vorstellen. Also, ist immerhin auch noch seine Heimat. Also. Pinku, moin. So, ich bin unten angekommen. Chaka. Sehe aber aktuell keinen, der direkt für die Startelf kommt. Der einzige, den ich vom Niveau sonst sehe, ist Tchouameni. Ja gut, der spielt bei Real. Die wollen den nicht abgeben. Der spielt ja da auch. Ist der Stammspieler.
Phillips, Alvarez und Co. sehe ich einfach nicht stark genug. Sagte Davis geht 2024 nach Madrid. Bayern ist halt in der Regel nur eine Zwischenstation. Wo sind wir denn eine Zwischenstation? Aha. Bei welchen Spieler waren wir denn eine Zwischenstation? Klär mich mal auf. Würde mich ja mal interessieren. Also ich denke, jeden Spieler, den wir bisher halten wollten, haben wir gehalten. Ja. Punkt. Aber mein Gott, wenn Real uns 100 Mille für Fonsi gibt, ja, goodbye. Hey, grüß dich natürlich, den Chat leider verspätet. Bricks im Kopf, servus. Hat Alonso nicht die längste Zeit in Liverpool gespielt? Nee, die längste Zeit nicht, oder? Ich weiß es nicht, müsste ich googeln. Dein Tipp für morgen? Oh, das ist schwer einzuschätzen. Ist eine junge, hungrige Mannschaft, ne? Wir können es kurz machen, wenn wir über 90 Minuten unser Leistungsniveau halten, gewinnen wir. Ist wieder so eine Halbzeit so Larifari und eine Halbzeit haben wir Lust, wird schwierig. Ja, aber man weiß ja auch nicht, ist Alonso jetzt das Heilmittel? Wäre Alonso das Heilmittel bei uns? Also ich denke, Nagelsmann war nicht so ein schlechter Trainer. Ich denke, Tuchel ist auch nicht so ein schlechter Trainer. Also muss ja an irgendwas anderem bei uns liegen aktuell. Ja? Also ein Tuchel ist jetzt was? 4 Monate, 5 Monate da und setzt sich immer noch in die Picasso und erzählt, ja, ich habe keine Ahnung, warum das so ist. Ich weiß das einfach nicht. So. Ja. What the hell? Was willst du da machen? Ich denke, dass Eberl Freund ein sehr gutes Team werden können. Ja, wenn der Freund da Bock drauf hat und wenn die klarkommen, ja, natürlich. Also Fußballkompetenz, wo Zusammenarbeit herrscht, wo kein Neid herrscht, ist immer gut, ne? Ja, was für Zwischenstationen, ganz genau. Hat Davis im Juli nicht selbst ein Interview gegeben, wo er sagte, dass er sich vorstellen könnte, für immer beim FC Bayern zu bleiben, trotz der ganzen Gerüchte um Real und seinen Beratern? Ja. Nehmt das beste Beispiel Ribéry. Um Ribéry gab es jahrelang, jedes Jahr, ja, der Ribéry wechselt dahin, der Ribéry wechselt dahin, der Ribéry wechselt dahin. Ist nicht einmal gewechselt, Alter. Also immer mal locker bleiben, ja. Wenn wir den Spieler nicht abgeben wollen, geben wir den Spieler nicht ab, Punkt. So. Fertig. Wenn wir den Spieler abgeben wollen, ja, dann geben wir ihn ab. So einfach ist die Geschichte. Zwischenstation, weil Bundesliga keine besondere globale Strahlkraft hat. Bayern gewinnt auch nur alle 10 Jahre mal die Champions League. Da kannst du woanders international mehr reißen, sowohl persönlich als auch im Kollektiv, mal abgesehen vom Gehalt. Nee, das sehe ich nicht so. Was ist in Spanien spannender als in der Bundesliga? Gut, du hast den FC Barcelona, ja. Das ist das Einzige. Du hast ja 2 ganze Mannschaften. Wenn du die Premier League nimmst, bin ich bei dir, obwohl da ja eigentlich auch Man City über allen thront. Fliegt schon eine Fliege rum. Weiß ich nicht, fühle ich nicht so die Aussage. Ich meine, Harry Kane ist auch in die Bundesliga gewechselt. Ja, na klar, in erster Linie wahrscheinlich, weil er endlich mal Titel gewinnen will und natürlich auch eine Geldfrage. Aber er hätte auch überall woanders hingehen können. Also klar ist die Bundesliga jetzt nicht von der Premier League brauchen wir gar nicht reden. Aber es ist ja auch nicht so, dass die Bundesliga jetzt komplett uninteressant ist. Guck die aktuelle Tabelle doch an. Was ist denn los? Es sind 5 Mannschaften da oben auf Augenhöhe. Also da kann man jetzt nicht vor langweilig reden. Und wenn wir ehrlich sind, so wie wir aktuell performen, wird das auch so bleiben, die Saison über. Ist doch schön, oder nicht? Kopenhagen war letztes Jahr in der Champions League Gruppenphase ungeschlagen zu Hause. Ja, das weiß ich. Die waren auch sehr, sehr lange ungeschlagen, haben jetzt aber das erste Spiel zu Hause verloren. Also von daher, sagst du zur aktuellen Musiala-Form? Zu viel Dribbling, Kopf nicht frei. Schon über Jerome gesprochen. Alonso hat eine Spielidee, das ist quasi der Unterschied stand jetzt. Ja, aber du musst fairerweise auch sagen, klar hat Alonso eine Spielidee. Fairerweise muss man aber auch sagen, du hast ja jetzt auch gesehen, das greift auch erst jetzt, nachdem er aber auch den Kader ein bisschen gestalten konnte. Ne? Ich denke, Tuchel hat auch eine Spielidee. So.
Aber du hast halt einen Kimmich da rumrennen, dem die Spielidee scheißegal ist. Und dann hat ein Tuchel nicht die Eier, mal zu sagen, komm, Josua, bleib mal auf der Bank, kriegt er halt auch nicht hin. Also, wenn man an Tuchel festhält, werden wir noch einige Abgänge, einige Zugänge haben. Dann werden wir wahrscheinlich auch nächstes Jahr mal eine Spielidee sehen. Aber ja, aktuell ist das wild. Alonso war 5 Jahre in Liverpool, 6 Jahre Real und dann 3 bei uns. Na, gucken wir. Haben wir das doch auch geklärt. Ja, keine Ahnung, ich weiß nicht, wo er mehr Verbundenheit hat, aber er war ja dann auch bei Real Sociedad wohl in der zweiten Mannschaft oder nicht Trainer erst. Ich weiß gar nicht, ob er dann bei Real auch in der zweiten war. I don't know. Moin, Digga, Oli Engel. Grüße aus dem Saarland, das hältst du vom Pokalspiel? Ich gehe mir oft dieser Brücke angucken, aber versuche gerade Karten für den Gästeblock zu bekommen. Mir ist an mir. Ich hoffe mal, dass wir da ein Pokalspiel sehen. Ich denke auch, dass wir da ein Pokalspiel sehen. Ich glaube nicht, dass wir da nochmal so eine Weichei-Gekicke sehen, wie es in Münster war. Tuchel macht einen guten Job, finde ich. Hat gesagt, braucht noch Spieler, da die anderen schlafen. Ja, wie gesagt, Tuchel, ja, wenn er seine Strategie umsetzen will, darf, kann, dann werden wir noch einige Zu- und Abgänge haben, bis das soweit ist. Auf jeden Fall. Okay, ich mache mal ein paar Follows, wa? Wo waren wir denn? Eieiei, hier waren wir. Superfly Mike, danke für dein Follow. Aaron, John J., Golden Gun, Yes, Ascheran, Melebeats, Olli Engel, Herzogenrauch, Slunky, Heelmeisterin, Paddy 500 und Ben. Servus, danke für eure Follows. Willkommen. Ja, Saarbrücken ist schon ein Spiel mit ein bisschen Tradition, ne? Nee, ich denke, da werden wir ein richtiges Pokalspiel sehen. Klar, sollten wir unsere Leistung abrufen können, müssen wir uns ja nichts vormachen. Es ist immer noch ein Drittligist. Aber ich denke, da wird ein bisschen mehr Herzblut auf dem Platz sein von den Saarbrückern, wie es von Münster war. Wir bräuchten am besten einen 40-jährigen Klon von Jupp mit der Erfahrung und Coolness des 17-Jährigen. Ja. Oder ein Ottmar. Bin ich bei dir. Würde ich auch einen von beiden würde ich nehmen. In Spanien hast 2 Mannschaften anstatt eine. Herzlichen Glückwunsch. Bayern ist nach Real Madrid historisch der beste Verein der Welt. Ja. Wer da sagt, Bayern hat keine Starkkraft, hat selber keine Ahnung. Hast du perfekt argumentiert. Ich finde die Aussagen mit der Anziehungskraft in der Bundesliga immer so eine Sache. Sehe nur England tatsächlich mit Abstand. Auf 1 danach kommt lange nichts, aber auf 2 und 3 sehe ich keine Begründung, warum Spanien vor Deutschland stehen soll. Sehe ich auch so. Genauso Italien. Gut, Frankreich ist nochmal eine Stufe dahinter. Aber ich sehe das nicht anders. Nur weil wir jetzt 10 Mal hintereinander Meister sind oder ja, da muss man aber fairerweise sagen, dass andere Vereine halt einfach zu doof waren. Ja? Es war ja nicht so, dass wir jedes Jahr so souverän durchmarschiert sind. So, Dortmund hatte 2, 3 Jahre die Chance, das Ding zu machen. Vom letzten Jahr brauchen wir gar nicht erst reden. Ja? Leverkusen war zur Halbzeit auch mal irgendwie 6 Punkte vor. Hat's auch nicht über die Ziellinie gebracht. So, das darf man halt alles nicht vergessen. Ist ja nicht so, dass wir jetzt da hier super dominant durchmarschiert sind über die ganzen Jahre. Klar hatten wir Jahre, wo das so war, gar keine Frage. Aber die letzten Jahre haben wir doch so viel Möglichkeiten dagelassen. Also, so, da kannst du jetzt dem FC Bayern nicht wirklich irgendwas vorwerfen. Ne? Morgen bei Leistung 0-2, sonst kann es blamabel werden. Ach, blamabel. Wir dürfen das auch immer alles nicht so schlecht sehen. Klar, ich kritisiere auch immer sehr viel, aber am Ende des Tages haben wir 2 Unentschieden, sonst alles gewonnen. Nehmen wir den Supercup raus, das Freundschaftsspiel brauchen wir nicht werten. Lag daran, dass ich im Stadion war, ist das Karma gewesen. So, die Unentschieden waren gegen Leipzig und Leverkusen. Ich denke, gegen beide Clubs kannst du unentschieden spielen. Klar, wenn du die Spiele einzeln betrachtest, kannst du sagen, eigene Schuld, hin und her, müssen wir nicht drüber reden. Aber es ist ja jetzt nicht so, dass unsere Ergebnisse nicht stimmen würden. Ne? Können wir jetzt nicht sagen, ja, wenn wir aber keine Leistung bringen, wird's blamabel gegen Kopenhagen, Alter. Jetzt mal ernsthaft. Das ist immer noch Kopenhagen. Ne? Punkt.
Ja, die haben letztes Jahr kein Spiel in der Vorrunde verloren, die Champions League zu Hause. Halleluja. Das wird auch immer alles so stark geredet, Alter. Wir sind halt der FC Bayern, Punkt. Wir müssen mal wieder ein bisschen zu dieser Arroganz zurückkommen, die uns jahrelang ausgemacht hat. Den Tuchel da immer sitzen höre, ja, wir müssen jetzt mal gucken, wir müssen hier unsere Taktik anpassen. Dieselbe Scheiß war gegen Leipzig, hat er ja selber in der Pressekonferenz dann gesagt, ja, wir haben erste Halbzeit, haben wir zu kompliziert gedacht, sind auf Leipzig eingegangen, bla, Sülz. Zweite Halbzeit haben wir alles vereinfacht, ja, und schon haben wir unseren Fußball gespielt. Ich verstehe nicht, warum wir uns im Moment immer so hardcore an den Gegner orientieren. Alter, wir sind der FC Bayern, Punkt. Das kannst du gegen Manchester United, gegen Manchester City, gegen Real Madrid, gegen Barcelona und noch 2, 3 Mannschaften. Da kannst du das machen, ja. Da kannst du sagen, jo, wir orientieren uns mal ein bisschen am Gegner. Aber doch nicht in der Bundesliga, Alter. Wer sind wir denn? Das immer höher. Und dann wundert man sich, dass das alles nicht klappt. Weißt du? Boah, Junge, Junge. Boateng wird Backup vom Backup bis Saisonende. Will den nicht haben bei uns. Spielmeisterin, guten Abend. Xabi Alonso kommt aus dem Baskenland, ist eng mit Real Sociedad verbunden. Ja, das weiß ich. Bei Real Madrid war er von 2009 bis 2014 dann zu euch. Echt eine Frage bei Unwissen. Was war Tuchels Spielidee bei Chelsea und PSG? Kann ich dir nicht wirklich sagen, weil ich Chelsea und PSG nicht wirklich gesehen habe. Aber ich habe Tuchel immer mit der Spielidee, zumindest bei Chelsea, verbunden, dass er eher aus einer kontrollierten Defensive in die Offensive geht. Oder? Er war jetzt nie so der Nagelsmann-Typ, sag ich mal. So schnell, Pass, Staffetten, Blasels. War schon eher so, oder? Ich weiß nicht, vielleicht weiß da einer mehr über Tuchel. Ich habe Tuchel in Dortmund gesehen, ja, weil er Bundesliga war. Aber was jetzt in PSG seine Spielidee war, aber was willst du PSG da auch Spielidee nennen? Also da hast du deine Stars gehabt, die spielen mussten und gut. Mailand oder Madrid, Hauptsache Italien, genau. Ah. Sehr gut. Herzog rauf. Hoffentlich wird eine neue Holding Six die Defensivprobleme lösen, aber wie sie auch ideenlose Ballgeschiebe verbessern, welches wir in den meisten Phasen unseres Spiels haben. Ja, das wird sich nicht ändern, ne? Da wird auch in der Holding Six nichts ändern. Sei denn, du hast eine, die aufbauen kann. Ansonsten wird sich an dem ideenlosen Ballgeschwür, wenn der Gegner tief steht, nichts ändern. Ich finde es ja so witzig, dass wir Martinez haben wir ja schon schlecht geredet in seinem letzten Jahr bei uns. Dann haben wir Marc Rocker gehabt, der so ähnlicher Typ war. Den haben wir dann von Hof gejagt, weil ja, wir brauchen keine Holding Six mehr oder keinen defensiven Sechser. Die haben wir alle vergrault und dann kommt so ein Tuchel und so, ja, ja, ich brauche jetzt hier aber einen defensiven Sechser, also. Das hat auch komplette Fehlplanung des ganzen Vereins, Alter. Glaubst du, dass Boateng kommt? Wenn ich das gehört habe, was der Tuchel geäußert hat heute, habe ich die Befürchtung. Ja. Also wenn er die Fitness hat, wird er wahrscheinlich kommen. Ja. Finde ich es gut? Nein. Um es erstmal kurz zu beantworten. Wir können da später mal ins Detail gehen. Die Dominanz der Pep- und Jupp-Zeit geht uns aktuell ab. Wir sind mittlerweile Edisch geworden. Ja, aber Edisch sind wir ja schon lange. Edisch sind wir schon unter Nagelsmann gewesen. So. Aber na klar muss man auch sagen, dass es keine leichte Zeit ist, ja, oder leichte Zeit war. So, wir haben immer geredet, ja, wir müssen jetzt aber da mal einen Umbruch machen. Ja, wir müssen jetzt mal einen Umbruch machen. Nee, lass uns doch jetzt mal einmal einen richtigen Umbruch machen und dann, was haben wir gemacht? Ja, wir haben dann so immer so kleine Stücke mal weggenommen und ja, vielleicht wäre das der bessere Weg gewesen, zu sagen, komm, weißt du? Aber im Nachhinein kann man immer klug scheißen. England hat 5 bis 6 große Vereine und alle 1000 Jahre gibt es mal ein One-Season-Wonder. Leicester, ansonsten sind es immer die gleichen Teams im Mittelfeld, im Keller. Dazu kommt, dass abgesehen von Liverpool mit 1,5 Millionen Singen so gut wie keine Stimmung aufkommt. Zur Stimmung kann ich relativ wenig sagen in England. Ja, aber England ist, was das Konkurrenzdenken, schon die interessanteste Liga. Es sei denn, Menu sag ich schon, Manchester City marschiert. So, was sie ja die letzten Jahre auch immer tun. Aber schon krass, wie Arsenal sich halt wieder zurückgekauft hat.
wahrsten Sinne des Wortes. Das finde ich schon krass. Und wie Tottenham ohne Harry Kane liefert. Und wo Chelsea wieder rumdümpelt. Läuft bei denen. Das Problem ist das Gefühl aufkommen, dass Tuchel nicht gegen sogenannte Top-Teams gewinnen kann. Ach ja, die Diskussion haben wir schon immer gehabt. Hör mir auf. Die Diskussion haben wir schon bei Levi gehabt. Ja, der Levi liefert aber nicht gegen Top-Teams. Ja, der Levi ist ein guter Stürmer, aber liefert nicht gegen Top-Teams. Was war denn das für Diskussion? Eieiei. Weiß nicht, ob man den Tuchel da jetzt in die Verantwortung nehmen kann. Ja, kannst du ihn schon taktisch gesehen, natürlich. Aber ja, ich denke, wenn man gegen Leipzig spielt, erste Halbzeit sieht, ja, egal, wenn das eine super komplizierte Taktik gewesen sein sollte vom Tuchel, die Spieler nicht gerafft haben, weil wir nur doofe Spieler haben. Weil das war ja schon das Problem unter Nagelsmann, ja. Nagelsmann hat genau dieselben Probleme gehabt. Er hat gesagt, oh nee, das ist alles zu kompliziert, ich muss alles vereinfachen. Da ist schon das Erste, wo ich mich am Kopf packe, weil wir reden ja immer noch über Fußball. So, Ball, Tor, Runde ins Eckige und so. Ja, die Einstellung. Leipzig hat uns doch abgekocht die erste halbe Stunde. Die waren fickriger, die waren in jedem Zweikampf, die waren heiß wie Frittenfett und wir so, ja, weiß ich auch nicht. Weißt du? Wir waren nicht richtig schlecht, aber wir haben irgendwie kein Mittel gefunden, mal dagegen zu halten oder sowas. Da hat halt wieder so der Leader gefehlt, der mal ein Zeichen setzt. So ein Effe, so ein Arschloch, ja? Der einfach mal ein Zeichen setzt und die Jungs mal wachrüttelt. Oder auch ein Lahm, der konnte das auch. Ja, der konnte auch die Jungs mal wachrütteln. So, haben wir halt einfach nicht. Kimmich möchte das immer sein. Kimmich stellt sich dann auch nach dem Spiel dahin und sagt, oh, war alles scheiße, wir waren so kacke und bla und so jetzt. Er müsste sich mal dahinstellen und sich mal selber mit einbeziehen. Das wäre mal so ein guter Anfang, ey. Junge. Aber lass uns nicht mit dem Thema Kimmich anfangen, Alter. Dann sitzen wir hier bis morgen früh um 6. Wild. Saarbrückener Ultras sind stramm. Die werden richtig Party machen auf dem Platz. Da warte ich nicht viel von Saarbrücken. Die werden wohl alle Trikots tauschen wollen, auch wenn mein Herz blutet. Ich werde die Bayern-Fans im Block unterstützen. Weiß ich nicht. Kann ich nichts zu sagen. Aber da, wie ich schon gegen Münster sagte in dem Video, was hat so ein Drittligist zu verlieren? Wenn er 10-0 weggeschossen wird, dann, ja, beschwert sich doch keiner. Was haben die zu verlieren? Und wenn du gerade, ja, Münster das Problem, oder was ich schade fand, du hast ja unsere Innenverteidigung gesehen, Alter. Ja. Also, wenn nicht dann, wann sonst? Wild. Leverkusen war eh kein Unentschieden, beziehungsweise eher durch Hilfe vom Schiri für Leverkusen. Ja gut, das kannst du dann gegen Leipzig auch wieder argumentieren, weil wir ein Tor nach der Ecke gekriegt haben, was keine Ecke war. Dann hätten wir das Spiel 2:1 gewonnen. Hätte Fahrradkette. Interessiert ja am Ende keinen, ne? Unter Pep Guardiola waren die dominantesten Jahre gerade vom Fußballerischen. Ja, wobei man da auch sagen muss, dass wir da aber auch handballmäßig teilweise gespielt haben, ne? Und dass wir keinerlei Ecken mehr in den Strafraum geschlagen haben. Also Pep hat's irgendwann dann auch auf die Spitze getrieben. Ich glaube, da hat ihm noch so ein bisschen so die Mischung gefehlt. Man orientiert sich an anderen, wenn man keine eigene Idee hat. Ist doch auch bei nicht Fußballthemen so. Ja, ist ja auch okay, dass man sich an anderen orientiert, oder nicht? Willst du lieber ein 3-5-2 sehen? Hm. Wenn wir die Innenverteidiger dafür hätten, ja. Also ich fand die Dreierkette unter Nagelsmann ansprechend. Da haben wir den schönsten, ist ja immer so eine individuelle Sache, aber den ansehnlichsten Fußball gespielt, finde ich. Es war ja dann Dreier- oder Fünferkette, wie immer du es aufschreiben möchtest, ne? Mit Kimmich musst du 3-5-2 spielen oder ihn auf die Bank setzen, weil der nicht will oder kann. Gegen Bochum wollte er, ne? Also wir haben gesehen, dass er es kann. Neuer wird zurückkommen, auch bei der Nationalmannschaft, da bin ich sicher. Das glaube ich nicht. Ich glaube nicht, dass der Nagelsmann ihn zurückholt ins Nationalmannschaftstor. Ich meine, er wollte ihn schon mal Bayern absägen. Warum soll er ihn dann in die Nationalmannschaft zurückholen? Und auch auf welcher Grundlage aktuell?
Erstmal muss er fit werden, muss ins Tor kommen, dann muss er erstmal über Monate konstant gute Leistungen bringen, wie es ein Ter Stegen macht. Und dann könnte man ja erstmal von Konkurrenz reden. Er steht ja im Moment in gar keiner Konkurrenz. Das glaube ich nicht. Tuchel ist eher ein Co-Trainer. In Paris war es Stars managen und bei Chelsea mit Konterfußball aus der Dreierkette heraus eklig gewinnen. Puskas Award werden wir eh weniger sehen. Das ist jetzt Co-Trainer. Tuchel ist ein Co-Trainer. Der ist aber schon hart, ey. Der ist aber schon hart. Aber ja, in Chelsea habe ich das auch eher so wahrgenommen. Mit dem Tuchel. Eher so aus der Defensive heraus, ne? Hier ist auch so, seine Spiele, die defensiv gut stehen, defensiv gewinnt man Titel. Und im Sturmspiel. Ja. Wir Schwaben sagen dazu ein Umbrüchle. Eieiei. Das Problem ist halt auch, dass die Spieler im Verein viel zu viel Einfluss haben. Ja, definitiv. Jetzt Tuchel, König Joshua zweimal hintereinander auf die Bank, wird's eng. Ja, ist auch so. Ich denke, der hat irgendwas in seinem Vertrag stehen. Der hat in seinem Vertrag stehen, sitze ich 2 Spiele hintereinander auf der Bank, habe ich das Recht, den Trainer zu entlassen. Irgendwie sowas hat der im Vertrag stehen. Anders kannst du das nicht mehr erklären. Eieiei. Willkommen im Chat. Guck mal, ich bin schon rausgeflogen. Geil. Das Problem ist halt auch, dass die Spieler im Verein viel zu viel... Achso, das hatten wir, ja. Unter Pep Guardiola waren die dominantesten Jahre gerade vom Fußballerischen. Verstehe nicht, warum man sich nicht danach weiter daran orientierter Trainer und Spieler nach solchen Kriterien verpflichtet werden. Ja. Wahrscheinlich, weil es ja dann auch nicht mehr... Weil es sich ein bisschen abgenutzt hat. Dann hat man wieder so das krasse Gegenteil genommen, so wie es damals die 2 Magath-Jahre waren, wo man so gesagt hat, ja, man braucht jetzt aber mal wieder einen, der draufhaut. Deswegen hat man dann ja auch mal so einen Kovac da dazwischen gehabt und so weiter. Kovac hat dann das Problem gehabt, dass er sich mit Müller angelegt hat, wo wir wieder hier mit dieser Spielergeschichte sind. Ja, das war dann sein Todesurteil. Ja, schwierig. Alter. Fernie 80 supportet mit 4 Euro. Prost Heißgetränk. Fernie, vielen lieben Dank für die 4 Euro. Ja, ich muss das hier unten auch noch aktualisieren, dass ihr dann da eingeblendet werdet. Problem ist, ihr seht, ich komme ja gerade gar nicht hinterher hier. Ich habe ja nicht damit gerechnet, dass hier so viele Leute auflaufen. Der Wahnsinn. Und ja, da brauche ich ein Heißgetränk, damit ich überhaupt hier weiterquatschen kann. Der wild. Erschrocken. Mir fehlt beim Konter einfach die Schnelligkeit. Leipzig haben wir doch ein schnelles Kontertor gemacht. Ich muss aber erstmal kurz hier hochscrollen. Sorry, aber Tuchel ist doch für die Einstellung mitverantwortlich. Ja, natürlich ist er dafür mitverantwortlich, aber du kannst ja in einer gewissen Weise den Spielern auch nur was mitgeben. So. Und wenn dann die Spieler auf dem Platz sind und sich nicht reinhauen, warum auch immer, so, dann ist ja irgendwas verkehrt. Wir haben ja zweite Halbzeit gesehen, Tuchel ist ja wohl ein bisschen lauter geworden in der Halbzeit. Dann haben sie sich ja reingehauen. Also es geht ja anscheinend. Gut, Leipzig war dann auch nicht mehr ganz so frisch, schon klar. Was ist deine persönliche Verbindung zum FC Bayern? Seit wann bist du Fan und bist du Teil eines Fanclubs? Nein, ich bin kein Teil eines Fanclubs, außer Club Nummer 12. Was ja eigentlich auch ein Fanclub ist, aber so übergeordnet halt. Seitdem ich auf die Welt kam und A gesagt habe, bin ich Bayern-Fan. Schon ewig, schon immer. Es wurde mir in die Wiege gelegt, ich habe es mir nicht ausgesucht, bin aber froh, dass es so ist. Ich finde seit Jahren das Ballgeschiebe bei uns katastrophal, null Bewegung vorne und leicht durchschaubar. Wenn wir mit Zug nach vorne spielen, bringen wir die Gegner zum Schwitzen, sehe Manchester und Leipzig zweite Halbzeit. Ja, bin ich komplett bei dir. Die Frage ist halt, warum wir es nicht immer umsetzen können, ne? So viel kann Tuchel in Chelsea nicht verkehrt gemacht haben, Champions League gewonnen. Das hat ja auch keiner gesagt, dass er da viel verkehrt gemacht hat. Das hat keiner gesagt. Wenn du in der 3. Minute das 1:0 machst, dann nimmt das Spiel eine ganz andere Dynamik. Wir dürfen nicht alles schlecht reden. Nochmal so ein Spiel hätten wir die letzten 2 Jahre deutlich verloren.
Auch unter Nagelsmann. Ich fand die Reaktion super, auch wenn ich die erste Halbzeit echt miserabel fand. Ich finde, wir haben fast kein Spiel mehr ohne gravierende individuelle Fehler. Muss sich ändern. Ja, hätte. Fahrradkette, ne? Da können wir viel philosophieren. Vielleicht hätte das Leipzig auch noch mehr gekistet und die hätten noch mehr Attacke gemacht und es hätte 3-4-1 zur Halbzeit gestanden. Weiß man nicht. Vielleicht hätten sie Attacke gemacht, wir hätten sie zweimal ausgekontert, das hätte 3-0 zur Halbzeit gestanden. Such dir was aus. Ne? Das Problem ist, ja, unsere individuellen Fehler. Definitiv. Und das Problem, dass wir nicht diesen Leader haben auf dem Platz. Meiner Meinung. Hast du neue Videoformate in Planung? Nee, aktuell nicht. Und ja, wollte es nur kurz erwähnen, bin halt krass kritisch, manchmal ein bisschen zu viel. Alles gut, Brix im Kopf, da haben wir ja was gemeinsam. Ich muss mich ja manchmal auch reflektieren und dann ein bisschen zurückrudern, weißt du? Gegen Bochum war Kimmich auch nicht so gefordert. Nee, eben. Aber trotzdem war er ja auf der 6 geblieben. Weißt du, wie ich meine? So. Weil den Raum vor ihm hat Conny besetzt. Er hat ihm gar nicht die Luft gegeben, dass ein Kimmich überhaupt in den Raum rein konnte. Weil Conny immer anspielbar war. Er war immer da. So, das war der große Unterschied. Der hat ihn einfach eingebremst. Ne? Da musste ein Kimmich nicht vor. Aber hast du einen Goretzka gesehen in Leipzig? Nee, der war wieder nicht da. Ja. Und dann fühlt sich ein Kimmich getriggert und meint, ich muss jetzt hier alles geben, ich muss das rausreißen. So, das ist schon mal so eine Dynamik, die ich sehe, weißt du? Die Herren kommen mir zum Großteil einfach satt von Titeln vor, besonders in der Bundesliga. In der Champions League können sie dann wieder Leistung abrufen, weil da ist ja wieder was Besonderes, sie zu gewinnen. Da gebe ich dir recht, das hat man gerade letztes Jahr gesehen, da müssen wir gar nicht drum herum reden. Ja? Auch unter Nagelsmann hat man das ganz klar gesehen, wo man sagen muss, Nagelsmann die Hinrunde war wirklich super, ja, spielerisch auch. Aber dann hast du das gesehen, ja, gebe ich dir vollkommen recht. So, Bundesliga, ach, kein Bock, auch Champions League, da reißen wir uns immer zusammen, da reißen wir uns den Arsch auf, weil gewinnen wir nicht jedes Jahr. Ja, irgendwo menschlich, wenn du so oft Meister wirst. Mit Sicherheit. Aber halt nicht Bayern-like, ne? K.O.-Trainer, der war gut, ja. Ach, K.O.-Trainer. Ah, okay. Super Kanal hier, gar kein Hater und wurdest noch nicht kritisiert. Ich wurde noch nicht kritisiert, habe noch keine Hater gehabt? Ja, ich habe schon ein paar gehabt. Auf YouTube haut die ja gerade raus, Sané der beste Spieler der Welt. Weit hergeholt, aber nicht so gut. Er sollte mehr mit anderen spielen. Ferdi, nochmal danke für die 4 Euro. Ja, Sané ist auch so ein Thema. Ich sag ja, ich muss hier gleich mal ein bisschen Struktur reinkriegen, aber ihr haut ja gerade den Chat so voll und ist der erste Stream, weißt du, da muss ich mal hier die ganzen Nachrichten mitnehmen und mal jeden von euch hier antworten. Werd aber sonst, wenn wir den nächsten Stream haben, werde ich das mal ein bisschen dann koordinierter machen. Wenn wir mal so einzelne Themen haben. Aber vielleicht kommen wir da gleich noch hin, wer weiß. Erschrocken. Ist das so laut für euch oder was? Für mich ist das nicht laut, aber ich kann das mal, warte mal. Ich kann das mal leiser machen. Denke ich. Naja, kann ich hier natürlich nicht. Aber kann ich hier. Jetzt mal kurz tricksen. Biofilter. Stärkung. Und dann mache ich einfach mal. Dann soll das ein bisschen besser sein. Ja, ich weiß, Leute, ich muss hier schon scrollen, ne? Ich gebe Gas. Wir haben ja gehört, es reicht, wenn ich beleidige, dann müsst ihr das nicht auch noch. Ja, ganz genau, reicht doch auch, oder? Nee, man muss ja, habe ich ja in dem Video auch gesagt, Fußball ist ja eine emotionale Geschichte, aber wenn wir jetzt so nach dem Spiel, wo die Spiele schon ein bisschen länger her sind, kann man doch auch ein bisschen vernünftig da kommunizieren, ne? Mir fehlt beim Konter einfach die Schnelligkeit, hatten wir schon. Würdest du Müller in die Startelf stellen gegen Kopenhagen? Ja, das ist eine gute Frage, ey.
ist wirklich eine schwere Frage. Weil Musiala so schlecht wie in der ersten, obwohl zweite Halbzeit hat er jetzt auch nicht wirklich überzeugt. Ja, man könnte einen Müller mal reinhauen, oder? Könnt ihr mal gerne eure Meinung zu sagen. Also den Müller könnte man, glaube ich, mal bringen gegen Kopenhagen. Ich weiß nicht, Musiala ist im Moment irgendwie wild. Ja, ist aber auch das Problem, wenn der Gegner so tief steht und Musiala nicht aus dem Rückraum kommt, sondern weiter vorne steht, was soll er dann auch machen? So, ja, Musiala lebt halt auch davon, dass er zwei Spieler stehen lässt, den Raum vor sich hat, dann den Ball spielt oder halt weitergeht, nochmal zwei stehen lässt und einen Torschuss macht. So, davon lebt Musiala. Der lebt ja auch nicht davon, dass er mit dem Rücken zum Tor steht, an der 16-Meter-Grenze den Ball kriegt und dann 5 Mann ausdribbelt. Ja, das hat schon mal geklappt, keine Frage. So, aber es ist ja nicht seine Spielweise, ne? Das ist halt auch so ein bisschen das Problem. Deswegen sagte ich ja, gegen Leipzig wäre es schlau gewesen, Musiala und einen Leimer auf eine Linie ein bisschen zurückzuziehen und einen Kimmich klar auf die 6 zu lassen. Dann hätten wir vielleicht ein anderes Spiel gesehen. Ist immer noch Super laut? für Mike supported mit 5 Euro. Nia San Nia. Ja, ich mach mal leiser. So, jetzt ist leiser. Ei. Superfly Mike. Vielen lieben Dank für die 5 Euro von dir. Das genau bei wir meckern auf viel Niveau. Ja, das können ja immer viele nicht nachvollziehen, ne? Das sehen wir ja auch auf YouTube, wenn dann sich mal so ein, egal wer verirrt, im schlimmsten Fall irgendwie ein Kölner zum Beispiel, hatten wir ja mal eine Zeit lang. Der denkt dann irgendwie, er ist im anderen Land, ne? Wenn wir da irgendwie 3-1 gewinnen und ich die halbe Mannschaft da niederstrecke. Kann ich ja auch verstehen. Ja? Bei uns ist halt ein anderer Anspruch, das verstehen die anderen Vereine immer alle nicht. Und man sieht ja auch schon ein bisschen weiter. Beziehungsweise, wenn du jedes Spiel siehst, wie sich das unter Nagelsmann entwickelt hatte, wie Tuchel es weiter scheiße geführt hat, so, dann muss man das halt rauslassen. Aber wenn dann so ein Kölner kommt und sieht, oh ja, der Bayern ist gerade wieder Meister geworden, weil Dortmund so doof war, ist doch alles gut, ist doch alles schicki, Party on, dann können die das halt nicht nachvollziehen, was ja auch ganz normal ist. Könnte ich ja auch nicht. Ich jetzt auf einen anderen Verein gucke, Real Madrid, keine Ahnung, die hätten eine Saison schlechten Fußball gespielt und sind Meister geworden. Und du guckst dir dann einen an, der sich da hinsetzt und rummosert. Da denkst du dir auch, hat der einer eine Birne oder was? Die sind Meister geworden, er soll die Goschen halten, ne? So normal. Bis an mir bei uns zählt nur das Forever Number One. Nicht Aussage, sondern morgen Tell und Kane zusammen im Sturm. Ja, das werden wir leider nicht sehen. Wäre Fahrradkette. Nee, hätte Fahrradkette. Da, wo ich herkomme, heißt das hätte Fahrradkette. Oder die Peitsche knallt am Ende. Ich mag es hier sehr. Hast du mit so viel Zuspruch gerechnet? Nee. Ich habe auch nicht gerechnet, dass hier so viele Leute sind und dass ich hier gar nicht hinterherkomme, den Chat vorzulesen. Ich habe so gerechnet, so, wenn es richtig gut läuft, 20 People habe ich gerechnet. Hätte Falke, also Wikipedia. Ja, Wikipedia hat immer recht, ne? Was sagst du denn zu den aktuellen Preisen, um überhaupt Fußball schauen zu können? Sky, The Zone, Amazon Prime, es wird immer unverschämter. Hab selber bei der letzten Preiserhöhung mein The Zone-Abo gekündigt. Ja, ich habe ja letztes Jahr, oh, das wird wild. Kann ich das verschieben? Muss mal eben gucken, wie viel ich schon scrollen muss. Also, gehen wir mal ganz kurz drauf ein. The Zone habe ich gekündigt letztes Jahr, wo die auch auf, weiß ich nicht, was war das, 44 Euro hoch sind? Das war, glaube ich, war das noch, wo ich einen reinen Bayern-Kanal gemacht habe? Ich weiß gar nicht mehr. Auf jeden Fall habe ich da auch ein Video zu gemacht. Unverschämtheit, Blasülz. Ist auch so. Bei mir ist es so, Amazon Prime habe ich seit Jahren. Von daher war das für mich nur ein Bonus, dass da jetzt Champions League-Spiel zu sehen ist. Den Sohn hatte ich dann gekündigt, habe dann, wie man das so macht, wenn man nichts gucken kann, über irgendwelchen dubiosen, komischen Seiten dann irgendwie Champions League auf Englisch oder Türkisch oder sonst was geguckt. Ja, war nervig, ging aber. Mittlerweile habe ich den Sohn wieder, weil es im Angebot war für 29,99 mit 2 Streams. Heißt, dass 2 Leute gleichzeitig gucken können. Würde im Umkehrschluss bedeuten, dass ich 15-15 machen könnte, wenn ich es an meinen Schwager weitergeben würde oder sowas.
Aber da ich ja hier gerade den FC Bayern Channel habe und da ja ein bisschen Einnahmen mit reinkommen, habe ich gesagt, alles gut. Zahle ich 30 Euro DAZN. Hätte ich das nicht, würde ich es wahrscheinlich nicht zahlen, ey. Dann würde ich wahrscheinlich wieder über irgendwelche dubiosen Seiten mir das angucken. Sky zahle ich nicht, Sky gucke ich. Über meinen Stiefvater, der hat Sky, von daher. Wenn ich das alles selber zahlen müsste, ich weiß nicht, auf was kommst du da, auf 100 Euro im Monat? Das ist schon frech, ne? Schon wirklich frech. Deswegen habe ich ja immer gesagt, es wäre ja schön, wenn wir uns dann selbst vermarkten könnten. Da hätte ich gar kein Problem damit zu sagen, hier, habt ihr einen Fuffi im Monat, ich kann auf dem FC Bayern TV alle Spiele gucken. Fertig. Bums. Punkt aus. Aber ist ja nicht. Wie ist dein Feeling? Feierst du eine Mannschaft noch, wenn ihr währenddessen zum x-ten Mal die Champions League nicht gewinnt? Wie ist dein Feeling? Feierst du deine Mannschaft? Oder was meinst du? Klar feiere ich meine Mannschaft. Feier auch die Meisterschaft, aber natürlich feierst du die Meisterschaft nicht mehr so wie als Oli Kahn in Hamburg die Eckfahne rausgerissen hat und wir in der letzten Minute Meister wurden. Obwohl das dies Jahr ja nochmal schon Emotionen da war, logisch. Aber da war es schon so, dass davor die Spiele halt dich echt runtergezogen haben. Laut Loda wäre. Ja, Loda hat immer recht, Punkt. Weil deswegen ist Loda ja auch kein Gewinnkeeper bei uns. Wirst du in Streams einzig mit dem Chat interagieren, also bleiben die Reactions zu PK etc. als Video-Upload bei YouTube? Nee, eigentlich, also klar, ich bin hier, um mit dem Chat zu interagieren, sonst bräuchte ich das nicht machen. Ne? Ich habe aber auch schon die PKs aufgenommen, ich hau die auch gleich raus. Ich wollte die eigentlich auch hier mit euch zusammen gucken. Dann quasi auf mich nochmal selber reacten, aber so, dass ihr die seht und dann mit reingehen könnt. Aber ich komme ja gerade nicht mal zum Ende des Chats, weißt du? Und wie ich gerade schon sagte, erster Stream und so, und da möchte ich halt schon mal jeden hier auch auf seine Aussagen drauf eingehen. Aber dann in Zukunft werde ich schon so haben, dass ich so themenspezifisch loslege. Ne? Dass wir dann sagen, keine Ahnung, je nachdem, ob was anliegt. Das ist ja jetzt ausnahmsweise, weil wir morgen spielen, deswegen kam die PK. Ansonsten wäre ja auch gar nichts gewesen. Aber ansonsten hätte ich trotzdem gesagt, komm, wir machen jetzt mal das Thema E-Ball, eure Meinung, meine Meinung, dann das Thema Boateng, dann für die PK, dann dies, dann das. Gerade ist ja alles wild durcheinander, aber es ist kein Problem. Ich meine, wenn ihr jetzt alle mal 10 Minuten nicht schreibt und ich unten ankomme, können wir Struktur reinkriegen, aber müssen wir nicht. Ich mache das auch 3 Stunden lang so. Ich habe da Spaß dran. Ist kein Problem. Solange ihr da Spaß dran habt, ist das völlig okay. Und ja, die Follows lese ich gleich auch noch vor. Müller von Anfang an und 16. auswechseln. Was? Pro Müller als Vorlagengeber für Kane. Ja, haben wir halt noch nicht wirklich gesehen, ne? Wäre schön, wenn wir das mal sehen würden, mal so ein bisschen. Müller könnte man meiner Meinung nach die nächsten Spiele bringen. Ja, könnte man auf jeden Fall mal ausprobieren. Wieder erschrocken, alter Mann. Halt. Ja, ist doch jetzt leise, oder? Neuer Davis Kim, Opa, Nus, Kimmich, Leimertel, Müller, Sunny, Kane. Gibt es Einwände? Neuer? Wie Neuer? Eventuell gegen Kopenhagen auch mal Guerrero auf die 8. Ist einfach schreckhaft. Meisterschaft sollte immer an erster Stelle stehen, weil es das Ergebnis eines ganzen Jahres Arbeits ist. Bundesliga ist Brot- und Buttergeschäft, Pokal und Champions League sind der Zucker. Ja, Pokal ja nicht. Den haben wir ja die letzten Jahre weggeschenkt bei uns. Gebe ich dir vollkommen recht. Ja, sehe ich nicht anders. Deswegen war es ja auch letzte Saison so grausam. In der Champions League haben wir gute Spiele gemacht, haben uns den Arsch aufgerissen. Da lag es dann am Ende des Tages an den individuellen Fehler, dass wir ausgeschieden sind. Ja, wir hätten halt die Leistung auch in der Bundesliga zeigen müssen. Hallo, habt ihr ein YouTube-Ankündigungsvideo gesehen? Hallo? Hallo, Andy. Ja, du, sorry. Servus. Servus, Gimba. Danke, Ulle wird im Tor stehen, obwohl Peretz das auch könnte. Ja, aber willst du jetzt einen Torwartwechsel machen? Weiß ich nicht. Max Albert, Servus. Uns fehlt das Basisspiel, das Passspiel, ja. Uns fehlt das Kombinationsspiel in der Offensive, ja. War ja nun mal recht bekannt. Wäre besser, dass du mehr zu Live-Spielen dabei bist wie hier. Ja, weiß ich nicht. Weiß ich nicht, ob ich sowas mal ausprobieren werde. Kann ich euch noch nicht sagen, müssen wir mal gucken.
Hatten wir jemals ein Spiel, wo beide Flügelspieler geglänzt haben seit der Ribery-Ära? Ja, hatten wir bestimmt schon mal. Wenn so ein King mal geglänzt hat. Ich weiß nicht, was mit dem Coman im Moment los ist. Auch ein bisschen wild. Jetzt hat mein Chat hier auch noch gescrollt. Da war ich. Aber ja, es ist zu selten, da gebe ich dir recht. Dass beide Flügel mal stark sind. Und vor allen Dingen, dass wir halt auch mal ein bisschen nicht so ausrechenbar sind, ne? Dass wir mal ein bisschen wechseln. Wie kam es eigentlich, dass du YouTube angefangen hast? Oh, da muss ich aber richtig ausholen. Hebe ich mir mal auf die Frage oder die Mara erinnert mich nachher nochmal dran? Weil wenn ich da jetzt drauf eingehe, dann komme ich nie unten an. Aber gehen wir drauf ein. Kein Problem. Ich habe auf jeden Fall mit Gaming angefangen. Bayern ist dann so aus einer Laune heraus irgendwie entstanden. Aber kann ich mal erläutern. Der Sohn von 9,99 €, ja, das war krass, genau. Auf 44,9 €. Da habe ich das auch gekündigt. Und wie gesagt, dann für diese 30 €, dass 2 Leute gleichzeitig gucken können. Fand ich noch okay, aber auch schon teuer, ja. Aber wenn du das halt aufteilen würdest, würden beide 15 zahlen, das ist okay, ne? Ich habe die Kombi von Sky mit der Sohn, ein Jahresvertrag, 14,95 zusätzlich. Ja, aber dann kann auch nur einer gucken, ne? Aber ist ja okay. Was zahlst du da monatlich, Bro? Plus 29 Sky. Okay. Ja, das geht ja noch, oder? Obwohl, es ist schon viel Geld, wenn man sich das überlegt, ne? Im Vergleich zu 2013er Mannschaft haben wir sehr viele Defizite. In der 2020er Mannschaft haben viele Spieler überperformt, kann sie also nicht einschätzen. Ja, das große Problem ist halt unser Mittelfeld. Ja. Ich möchte das nicht alles auf den Kimmich abwälzen. Kimmich ist ein guter Spieler, aber er ist halt nicht das, was er gerne sein möchte. So, da ist so ein bisschen Anspruch und Wirklichkeit auseinander. Und das Problem ist, dass keiner im Verein mal sagt, was Wirklichkeit ist. Ja, das ist so ein bisschen eins der Probleme, nicht das alleinige Problem. Lädst du den Stream später noch auf YouTube hoch? Ja, sehr wahrscheinlich. Also wenn dann, je nachdem, ob ich es in Themen aufteilen kann. Gerade ist ja alles wird. Von daher mal gucken. 49 € im Jahr, alle Sender von allen Ländern, kann man nichts falsch machen. Das geht, ja. Seit der letzten Meisterschaft wissen meine Nachbarn, dass ich Bayern-Fan bin. Vorher nicht? Sau frech. Die Hütte gewackelt. Ja, richtig so. Machst du das Thema Boa und Eberl noch auf YouTube, noch separat? Wenn ich hier heute nicht zu komme, dann ja. Ansonsten mache ich das hier und werde das dann rausschneiden und auf YouTube hochladen. Ich würde einen Knabri verkaufen, wenn er diese Saison keine Leistung bringt. Ja, aber der Knabri möchte ja nicht verkauft werden. Das ist ja so das Problem. Hi Junshin, hi, servus. Erstmal auf Ulreich setzen, trotz seiner schwachen Leistung in RB hat er sich verdient, auch mal Rücken zu bekommen. Er verdient ja das sich auf jeden Fall. Warum kannst du das alles mit YouTube und Twitch? Warum bist du da so drin, wie das funktioniert? Ja, weil ich das schon seit Jahren mache. Nur nicht als mit FC Bayern Content, sondern mit Gaming Content. Ich müsste lügen, ich müsste nachgucken. 5 Jahren, 6 Jahren? Ich glaube, vor 6 Jahren oder 7 Jahren war mein erstes Video auf YouTube. Aber halt Gaming, was keine Sau interessiert. Was hältst du von Wirt zum FC Bayern? Ja, wenn der Preis stimmt, auf jeden Fall. Findest du das Team zu schwach oder Tuchel zu unpassend? Eieieiei. Eigentlich ist das Team nicht zu schwach. Eigentlich ist ein Tuchel auch nicht unpassend. Also wo Tuchel gekommen ist, dachte ich, jawohl, Alter, geil. Jetzt wird's wieder richtig losgehen. Wir werden wieder klare Kante sehen. Die Spieler werden wieder in ihre Schranken gewiesen. Jeder weiß wieder, was er zu tun hat. Ja, und dann hat der Tuchel dieselbe Scheiße, was der Nagelsmann gemacht hat, einfach fortgeführt. So, es war egal, welche Spieler Leistung gebracht haben. Es wurde aufgestellt nach Name, nach Verdienste im Verein. Genauso wurde auch argumentiert. Das ist jetzt ein bisschen aufgeweichter. Ja, weil ein Tell darf ja ab und wann mal spielen. Ein Leimer darf ja auch ab und wann mal spielen auf der 8 und so weiter. Aber da fehlt immer noch so die klare Linie beim Tuchel. Aber ich sag ja, das Problem ist, was wir auch schon hatten hier,
Viele Spieler haben einfach zu viel Macht. Punkt. Ja? Das ist das große Problem. Ich kann mir das nicht anders erklären. Ich meine, Tuchel ist ja nicht doof oder Tuchel ist ja auch keiner, der Angst hat davor, große Spieler rauszunehmen. Ja? Hat halt bei Chelsea bei 2, 3 Spielern gemacht. Aber bei uns hat er nicht die Eier dazu. Warum? Ich weiß es nicht. Frag mich nicht. Kann es nicht erklären. Von daher ist das eine ganz komplizierte Frage. Die andere Frage ist, welcher Trainer sollte es machen? So. Wen würdest du jetzt nehmen und sagen, hier, das ist die aktuelle FC Bayern Mannschaft, das ist der Trainer, der macht das. So, die Probleme ändern sich ja nicht. Ändert sich ja nicht, dass wir in der Defensive kein Anführer haben, dass wir kein defensives Mittelfeld haben, weil die Leute sich nicht auf den Positionen halten können oder nicht dahingestellt werden oder wie auch immer. Schwierig. Jupp wäre der Einzige, den ich das zutrauen würde. Erstmal. Leihung Premier League schon genial. Okay. Grüße an Mara. Wenn man Musiala auf den linken Flügel stellt und Wirtz in die Mitte. Ich weiß nicht, ob Musiala ein Flügelspieler ist. Auf der Halbposition, ja, bin ich bei dir. Kann ich mir schon vorstellen. Aber ob er auf dem Flügel was. Denkst du, wenn Eber kommt, dass Bayern im nächsten Transferfenster richtig reinhaut? Nee, denke ich nicht. Leider. Servus, du auch auf Twitch jetzt? Cool. Ja, danke. Servus. Toxic Candy. Hättest du Cristiano Ronaldo gerne beim FCB gesehen? Nein. Aber das ist nicht aus sportlicher Sicht. Ich komm mit dem Spieler nicht. Ich kann nicht. Ich bin Fraktion Messi und nicht Fraktion Ronaldo. Oder anders gesagt, ich eher noch Fraktion Ibra. Ibra hätte ich gefühlt. Nee, Ronaldo nicht. Ronaldo ist mir immer zu viel Schauspieler gewesen. Er ist ein riesen Fußballer, brauchen wir nicht drüber reden. Aber nee. Aber das ist einfach meine persönliche Abneigung. Ist die Mara und du zusammen und wenn ja, warum und wie lange? Das muss die Mara beantworten. Jetzt wäre für mich ein Pflichttransfer sowie eine Rakete für die Außenbahn. Ja gut, das haben wir damals beim Harvards auch gedacht. Pflichttransfer. In England wird er ja regelmäßig zerrissen. Ja, Wirtz ist ein anderes Kaliber. Ich würde Wirtz auch bei uns sehen. Gar keine Frage. Ja? Aber es muss auch alles im finanziellen Rahmen sein. Und machen wir uns nichts vor. Sollte ein Alonso wirklich nach Real Madrid gehen, ja, ist wohl auch klar, was passieren wird im Wirtz, oder? Könnte ich mir zumindest vorstellen. Kann mir gut vorstellen, dass man bei Chelsea wieder Tuchel möchte. Da ist doch kein Spieler mehr da, der unter Tuchel da war, oder? Die haben doch komplett durchgetauscht. Die dann holen, wären mega Trainer gewesen, ja. Wirtz und Musiala funktionieren aber nicht so wirklich in der Nationalmannschaft. Abwarten, ne? Jetzt ist der Jule da. Ich kann mir schon vorstellen, dass die unter Nagelsmann funktionieren zusammen. Das ist ja auch ein Grund, warum ich Nationalmannschaft mir auf jeden Fall mal geben werde, unter Nagelsmann. In der Abwehr wurde das Problem in meinen Augen selbst verschuldet. Der Licht war top, aber Opa und Kim sind zusammen zu wackeln. Vollkommen richtig. Ja, es ist völlig sinnfrei gewesen, auch ein Riesenfehler vom Tuchel, die Licht so abzusägen. Ja, Tuchel setzt sich ja selber dahin, das, was wir auch kritisieren, und sagt, ja, wir haben keine Führungsspieler, ich bewege mich jetzt auf dünnem Eis, und sägt dann die Licht in der Vorbereitung ab. So, der einzigste Führungsspieler ist, der in der letzten Saison da konstant Leistung gebracht hat, Verantwortung übernommen hat. Ja, hier. Passt nicht zusammen, oder? Ganz wilde Geschichte. Wird langsam wieder Zeit für Jupp. Ja, der Jupp kann nicht mehr, ey. Mudryk von Chelsea aus sagt mir gar nichts. Warum glaubst du, kriegt der Licht keine Chance? Das weiß ich nicht. Ist mir unerklärlich. Habe ich echt schon viel drüber nachgedacht. Ist mir unerklärlich. Wirklich. Ich verstehe es nicht. Ich kann mir nur vorstellen, dass Tuchel unbedingt Kim
haben wollte und keine Ahnung, jetzt irgendwie nicht eingestehen möchte, dass er noch nicht so funktioniert, weil er halt noch ein bisschen Zeit braucht. Ist gar nichts gegen ihn. Und deswegen muss er immer spielen. Ich weiß es nicht. Ich habe keine Erklärung. Ich weiß es nicht. Weiß ich doch nicht, wieso wir zusammen sind und seit wann. Aha, also sind wir zusammen oder was? Maurice, moin. Gibt leider gerade keine Jups oder Hitzfels auf dem Markt. Ja, ganz genau. Beziehungsweise die Trainer sind eben nicht mehr von dem Schlag. Oh, okay, Hauptsache so. Die Mara weiß das schon. Aber bei uns war das so ein fließender Übergang. Es gab nicht so den einen Termin, wo wir gesagt haben, wir sind jetzt zusammen. Will kein Spieler mehr aus der Premier League, gibt auch noch andere. Ja, das verstehe ich auch nicht, oder? Also wir gucken ja nur noch in die Premier League jetzt auf einmal. Warum? Habe ich auch nicht verstanden. Wann ist der Licht wieder fit? Ja, wir hoffen zum Wochenende. Aber wenn man jetzt schon über Jerome nachdenkt, weiß ich auch nicht, was da los ist. Man braucht für unsere Mannschaft eher einen Dompteur als einen normalen Trainer. Ja, aber da muss es in der Mannschaft auch stimmen, ne? Das haben wir ja gesehen unter Flick. So, der Flick ist ja ein Trainer, eine absolute Nulpe. Hat er in der Nationalmannschaft bewiesen, Beweisführung abgeschlossen. Aber er hat halt dieses Dompteurhafte vom Jupp. So. Aber er hatte den großen Vorteil, dass die Mannschaft, die er hatte, da brauchtest du auch nichts machen. Da ging es darum, die Jungs bei Laune zu halten, die richtigen Spieler zu pudern und alles war gut. So, aber das reicht halt aktuell nicht bei dieser Mannschaft. De Ligt war doch verletzt. Ja, trotzdem hat er die Vorbereitungsspiele gespielt. Hallo? Es ist ja nicht, dass er verletzt war und die ganze Vorbereitung raus war. Ja, er war verletzt, er war angeschlagen, natürlich. Trotzdem hat er die Vorbereitungsspiele gespielt. Also, er hat halt Trainingsrückstand gehabt. Ja, völlig okay. Aber deswegen lasse ich ihn ja nicht raus, wo er wieder fit war. Ist doch Schwachsinn. Glaubst du, am Ende der Saison kommt Union Berlin wieder ins internationale Geschäft? Eieiei. Vor der Saison hätte ich gesagt, auf jeden Fall. Jetzt muss man mal gucken, ob sie sich gefangen kriegen, ne? Das Spiel gegen Real Madrid gesehen, das war kämpferisch wild. Wobei Real Madrid auch wirklich dann so die letzte halbe Stunde echt immer von jeder Minute zu jeder Minute haben die angezogen, ne? Das war schon echt wild. War schon echt krass zu sehen. Wurden sie leider nicht belohnt für ihre kämpferische Leistung und danach gab es ja jetzt den Bruch bei Union, ne? Seitdem jedes Spiel verloren, Alter. Das ist die Frage, kriegen sie die Kurve? Wir haben super Transfers gemacht, also normal, die Chance ist da. Aber wenn du jetzt, muss man mal gucken, wie lange der Lauf bei Stuttgart hält, ne? Bei Hoffenheim, gut, die haben jetzt gegen Dortmund auf den Keks gekriegt. Ist ja auch klar, wenn ich gegen Dortmund tippe, gewinnen die eh immer. Ja. Schwierig. Schwer zu sagen. Ich wünsche es Union auf jeden Fall, ja. Den Kader dafür haben sie auch. Wahrscheinlich irgendein persönliches Problem zwischen Tuchel und Ligt. Ja, anders kann ich mir das auch nicht erklären. Laut Vertrag sind wir das. Aha. Love ist in die Air. Love ist immer in die Air. Dass der Ligt immer noch bei 100% ist, finde ich persönlich voll die Ausrede von Tuchel. Ja, ist es auch. Der Tuchel hat sich ja schon vor 2 Wochen, könnt ihr gerne mal nachgucken auf meinem Kanal, in der Pressekonferenz hingesetzt und hat gesagt, der Ligt ist bei 100%. Oder vor 3 Wochen sogar. Er hat aber gesagt, er muss jetzt warten, bis ein anderer Innenverteidiger mal nicht performt. Das war die Aussage. Wer wäre für dich der beste Trainer-Alternative, falls es mit Tuchel richtig kracht? Boah. Der beste Trainer. Du bräuchtest halt schon einen, der echt mal Ansagen macht. Und das von Tag 1 an, weißt du? Wo nicht immer so reinkommt, so wie es der Tuchel auch gemacht hat. Ja, hallo, ich bin jetzt der Thomas. Ja, ich lasse erstmal alles, wie es ist. Ne, wir machen mal die Viererkette, 20 Meter nach hinten, spielen mal ein bisschen hinten rum und dann wird das schon. So, das war Tuchel sein Manöver, wo er verpflichtet wurde. Anstatt da mal richtig reinzuhauen und zu sagen, hier, Männer, ihr fangt alle bei Null an,
und hier geht's nach Leistung ab sofort. Nicht nach Namen. So eine Art Trainer bräuchten wir. Ich weiß nicht, wer es sein soll. Ich weiß nicht, wen sie dann ist, Persönlichkeit, ob er so die Art hätte, das zu tun. Dann auf jeden Fall. Ja. Roth ist halt einfach ein Trainer, der das umsetzt. Und der auch da nicht die Angst hat, nach einem halben Jahr wieder weg zu sein, wenn er irgendwas macht, was dem Uli nicht passt. So, das ist ja das große Problem noch bei uns. Simi, Prost. Jo, Prost. Ich muss auch mal die Stimme ölen. Und muss auch erstmal Follows machen, sonst wird es gleich zu viel. Heelmeisterin waren wir. Paddy 500. Ben hatten wir, glaube ich, auch schon. Daklo Schmied. Der Chemnitzer? Oder der Chemnitzer? Verzeiht's mir. Edelschrott TV. FCB 629. Dietmar 44. Ini. Love Everyday. Ini Law Everyday. Ja, ich denke mal so. Kimber 88. Paulo. Jennifer Schiermann. Kaiju Shin. Toxic Candy. Auf nach Europa. Ja, geil. Christian Kran, Maurice, Benny the Boss und Courinho. Servus, danke für eure Follows. Willkommen. So. Wir hauen aber auch gerade alle Themen hier durch, wild, ne? Schon krass. Mit Matthias die Sache verstehe ich überhaupt nicht. Da habe ich auch echt mit Tuchel mein Hauptproblem. Habe ich auch. Ja, plus Leimer, dass er immer wieder als rechter Verteidiger aufläuft. Das sind meine einzigsten beiden Dinger, die ich habe. Gut, mit dem Tell können wir nochmal ein anderes Fass aufmachen, ja. Es sind halt manche Aussagen vom Tuchel, die sind halt einfach weird. Frag mich nicht. Licht fällt aus bis nach der Länderspielpause. Okay. Bayern will angeblich Calvin Phillips holen. Naja, Phillips ist ja Dauerreservist bei Pep. Ich glaube, Tuchel wird die Saison nicht überstehen, obwohl ich ihn schon mag. Guter Trainer, aber sein Hin und Her, Ausreden kosten ihn den Job. Aber wer könnte das besser machen? Vielleicht ein Rudi Völler? Ja, ist ja, was sie gerade auch sagte. So, welchen Trainer hast du jetzt? Wo du sagst, bam. Wie gesagt, ich könnte mir einen Zinedine Zidane vorstellen, ja. Ob er es besser macht, weiß ich nicht. Ansonsten, wen hast du? Ja, kannst du über einen Klopp reden. Aber Klopp und Bayern, weiß ich nicht. Also ich habe, wie gesagt, ich habe es vorhin schon gesagt, ich war der vollen Überzeugung, dass Tuchel genau der richtige Mann ist. Dass er richtig rocken wird. Ich warte noch drauf. Vielleicht passiert es ja noch. Vielleicht kriegt er die Kurve. Ich weiß es nicht. Vielleicht kriegt er noch das Spielermaterial, was er braucht für sein Dingen, wie er spielen lassen möchte. Und dann sehen wir das noch. Ist die Frage, ob wir so lange die Geduld dann haben werden. Ne? Ich meine, noch stimmen die Ergebnisse. Das ist das Ding. Wie gesagt, wir haben ja keinen schlechten Start. Ja, wir haben 2 Unentschieden, sonst nur Siege. Punkt. So. Ist jetzt nicht schlecht. Ja. Auch ein Harry Kane hat ja einen super Start, obwohl er 0 ins Spiel eingebunden ist. Jetzt stellt euch mal vor, der wäre noch im Spiel eingebunden, der Typ. Ist ja krank. Hansi kommt nicht mehr zurück. Dem fang nicht das Thema an. Kann ich mir nicht vorstellen, dass der nochmal kommt. Nee, glaube ich auch nicht. Wer steigt deiner Meinung nach ab? Warte. Ich gucke eben rein, weil ich habe das vor der Saison getippt. Ich habe auf jeden Fall Gladbach genommen. Und das will ich jetzt nicht revidieren. Ich glaube, die beiden Aufsteiger hatte ich dabei, ne? Red Munich. Ich habe Absteiger. Ja, Heidenheim, Gladbach und Darmstadt. Ja, ich weiß, man hätte, was weiß ich, einen üblichen Verdächtigen noch dabei nehmen können. Bochum. Aber Mainz hatte eine starke Rückrunde. Ich meine, jetzt ist man ein bisschen schlauer. Aber mal abwarten mit den Gladbacher. Mal abwarten. Coman funktioniert halt momentan auch nicht auf dem Niveau. Ich finde das nachvollziehbar, dass er nicht die Spielzeit bekommt. Ja, bin ich bei dir. Weiß ich auch nicht. Tut sich schwer im Moment.
Zumindest wenn er über links kommt. Über rechts ist immer einen Tacken besser, wie ich finde. Aber über links tut er sich echt schwer im Moment. Suche segte de Ligt und Coman die Besten der letzten Saison. So wir viel durcheinander, was eigentlich funktioniert hat. Loppu. Loppi, ey. Wenn du wählen könntest, würdest du lieber Tuchel behalten oder Nagelsmann wieder einstellen? Das ist eine wilde Frage, ey. Habe ich gerade schon mal drüber nachgedacht. Aber ist echt eine wilde Frage. Sini, Prost zusammen. Ich würde einen Tuchel behalten. Van Gaal für 2 Jahre holen. Van Gaal wird nicht nochmal kommen. Müsste der Uli ja wieder Macht abgeben. Das ist ja auch der Grund, warum es das letzte Mal schon geknallt hat. Obwohl Van Gaal immer noch der geilste Trainer war, was Feiern anbelangt. Gibt keinen besseren als das Feierbiest, Alter. Also wenn die Meisterfeier auf dem Balkon anguckst, grandios. Gern sie dann, aber wie ist das mit Deutsch? Ja, gut. Deutsch. Spielt Deutsch heute noch eine Rolle, Alter. Ja, wir stellen uns immer hin und sagen, ja, der Trainer muss aber Deutsch sprechen. Ja, weiß ich nicht. Wie viele deutsche Nationalspieler haben wir noch bei uns im Kader? 5? Ja, dann kannst du ja mal gucken, welche Sprache bei uns die Hauptsprache ist. Und ja, klar, wäre es schön, ne? Vielleicht würde er ja Deutsch lernen, was weiß ich. Keine Ahnung. Aber ich glaube, er könnte sich halt auch erstmal ohne Deutsch verständigen bei uns. Allein schon mit den ganzen französischen Spielern. Aber das meiste ist ja eh Englisch. Ich glaube, bei Tuchel war der Zeitpunkt das Problem. Damals hätte er ja noch eine Chance auf das Triple und deswegen hätte er da alles verloren. Hätte er gesagt, ich spiele alle bescheiden. Ja, aber wir haben ja so auch alles verloren. Die Meisterschaft wurde uns von Dortmund geschenkt. Punkt. Wir haben sie nicht gewonnen. Ja, das müssen wir mal ganz klar so sagen. Also Tuchel hat nichts gewonnen. Und er hat sich komplett verbrannt mit der Einstellung, wie er die Mannschaft da geführt hat. Das ist auch jetzt so ein bisschen das Problem. Brille aufsetzen. Ja, die spiegelt so, deswegen habe ich die gerade ab. Sehen das auch Entscheidungsträger so, die stehen auf Deutsch. Ja, ich finde es ja auch gut, wenn Spieler Deutsch lernen, gerade wenn sie, weil das immer zeigt, du setzt dich mit der Kultur auseinander, setzt dich mit dem Land auseinander und du möchtest dich irgendwo integrieren. Das finde ich auch schon wichtig. Ne? Aber es ist ja jetzt kein Kriterium, jetzt bei uns zu sagen, ja, der Trainer muss unbedingt Deutsch sprechen, weil die 5 deutschen Spieler, die wir haben, kein Englisch können oder so. So meinte ich das halt. Ne? Wäre jetzt nicht das Problem, wenn man sagt, ja, da ist ja Zidane erstmal da und kann erst in 2 Jahren Deutsch sprechen oder was. Ja. Wenn es darum geht, wer Uli die Stirn bieten würde und die Peitsche schwingt, sollten wir Louis wieder reaktivieren. Da würde auch das stümperhafte Kurzpassspiel aufhören. Ja. Naja, jetzt ist bei Bayern sowohl bei Trainern als auch bei Spielern neben sich, denke ich. Ja, mittlerweile ist das überall. Kloppo hat noch 3 Jahre Vertrag. Tatsache, dass Leimer als rechter Verteidiger spielt, ist schon eine herbe Backpfeife an Mazraoui. Als einziger Rechtsverteidiger im Kader. Ist es auch. Ich verstehe es auch nicht. Ja, die ersten Spiele waren nicht so gut von ihm. Das verstehe ich. Aber ein Leimer ist jetzt defensiv nicht stärker wie Nuss als Rechtsverteidiger. Punkt. Und ein Leimer ist so viel wichtiger auf der 8. Haben wir gerade gegen Leipzig wieder gesehen. Ich finde deinen YouTube-Channel richtig klasse. Du machst das richtig gut. Sollten viel mehr Fans machen. Ja, reicht doch, wenn ich das mache. Wenn ihr dann hier seid, passt das doch. Wer wird rausgehen aus der Startelf, wenn Tuchel den Sechser bekommt, den er will? Ja gut, das ist ja keine Frage. Solange Kimmich da ist, wird ein Kimmich spielen. Das heißt, jeder andere geht raus. Goretzka, Leimer. Hoffentlich steigt Köln ab. Nein, was ist denn da los? Der Baumgart ist doch so eine Maschine als Trainer. Welche Sechser gibt es denn überhaupt als Alternative? Nicht viele, deshalb so unverschämt teuer. Vielleicht ein deutsches Champions League Finale. Wäre mal geil. Das werden wir, glaube ich, so schnell nicht mehr sehen, oder? Wer weiß, wer weiß. Wenn das Thema gleich kommt, Frage, warum holst du deinen Freund und willst dann
noch ein Eberl. Achso, warum holst du einen Freund? Weiß ich auch nicht. Weiß ich nicht. Kann ich dir nicht sagen. Aber ich fand auf jeden Fall Leipzig straight. Vielleicht kann man endlich mal rechts und Sané links stellen. Würde ich fühlen, ja. Ich würd mich freuen, wenn wir mal 3, 4 Flanken auf dem Harry Kane sehen würden, weil Fußball kann manchmal einfach sein, ne? Aber ja, irgendwie wollen wir das nicht. Oder Tuchel möchte das nicht. Das weiß ich nicht. Dann kommen auch endlich mal wieder Flanken. Das waren noch Zeiten, als wir einen Saniol hatten. Perfekte Flanke aus dem. Ja, du kannst ja alle nehmen. Du kannst einen Lisa nehmen. Na gut, Lisa war eher ein bisschen Grundlinie. Du kannst einen Willi nehmen. Du kannst danach den Lahm nehmen. Da sind überall Flanken gekommen. Selbst bei Ribéry und Robben sind Flanken gekommen. Gut, beim Robben jetzt ein bisschen weniger. Ja, aber Flanken ist kein Mittel mehr bei uns. Für Van Gaal würde ich in den Krieg ziehen. Alonso wäre perfekt für uns, aber der geht bestimmt zu Real, leider. Ja, ich würde Alonso auch fühlen. Aber ja, ich weiß, wie gesagt, es liegt nicht nur am Trainer bei uns aktuell. Ich glaube, es liegt wirklich daran, dass halt gewisse Spieler unantastbar sind. Ich glaube, das ist ein großes Problem. Van Gaal bei der Ansprache auf dem Marienplatz. Ich wäre für den in den Krieg jetzt so geil, oder? Ich sag ja, bester Mann, ey. Schade, dass er das Triple nicht geholt hat. Ich hätte es ihm gegönnt, ey. Antonio Conte würde ich holen. Boah, ob der passen würde, weiß ich nicht. Kann ich nicht einschätzen, den Mann. Aber vielleicht würden wir dann mal wieder so eine Trapattoni-Rede hören. So einen brauchst du halt, weißt du, so vom Charakter her. Der dann auch mal richtig mal draufhaut. Ne? Einfach mal ausspricht, was wir alle denken, ey. Zidane spricht nicht mal gut Englisch, macht keinen Sinn, ihn zu holen. Okay. Weiß ich nicht. Einen dicke Kuss von die Trainer, von die Meister an alle Muttis. Ja, Van Gaal war einfach, ey. Weiß ich nicht. War der perfekte Mann zur richtigen Zeit. Dieser leider zu, ne? Was heißt leider? Ich finde es gut. Er war eine Type. Lässt sich nicht verbiegen, lässt sich nicht sagen. So kam mit Uli aneinander und irgendwann war das Maß voll und ja. Felix Magath weg. Ja, Felix Magath, Alter, den habe ich auch nicht gefühlt bei uns. Wenn Loda schon kein Greenkeeper wird, dann Übersetzer. Ja, das kann der Loda ja auch gut. Kannst nicht mit dem Übersetzer lösen. Timo Werner, bin kein Fan. Fällt mal gerade ein. Sagt er mal, dass es ihm richtig gut gefallen hat, auf Deutsch zusammengeschissen zu werden vom Trainer und nicht auf Englisch. Wäre gleich anders angekommen. Ich denke, das geht vielen Spielern so. Ja, das kann schon sein. Will ich gar nicht abstreiten. Wenn Spieler unantastbar sind, musst du als Trainer zum Sportdirektor gehen und darüber reden. Kann einfach nicht sein. Ja, aber den hatten wir ja lange Zeit nicht. Und ich weiß auch nicht, das kann ich noch nicht einschätzen. Ich denke mal, das kann keiner von uns einschätzen. Erst recht jetzt mit dieser E-Ball-Diskussion noch. Welche Befugnisse da hat der Freund? Also im Moment ist ja so, dass Chrissy über allen steht. Ha? Chrissy ist ja der Mann so. Ich weiß nicht, ob der Freund die Kompetenzen hat zu sagen, wenn der Trainer kommen würde und sagen würde, hör mal, können wir mal hier, ich muss mal den die Hose machen. Ne? Ich weiß ja, euer Man of the Year hier, können wir den mal 2, 3 Spiele. Keine Ahnung. Also ich kann mir nicht vorstellen, dass ein Tuchel er sieht das ja selber, er kritisiert den Kimmich ja selber. Ja, er setzt sich ja in den Pressekonferenzen hin und sagt, wir haben keine Holding Sits, ich habe keinen Sechser. Dann setzt er sich vor der Champions League dahin und sagt, ja, Führungsspieler habe ich jetzt auch nicht. Ich bewege mich da gerade auf dünnem Eis, aber ja, eigentlich habe ich die nicht. Ist ja ein Schlag in die Eier für einen Kimmich. Ja, müssen wir uns ja wohl jetzt alle nichts vormachen. Kimmich sieht sich ja als der Oberhäuptling von ganz München. Und als Sechser wahrscheinlich als weltbester Spieler. Ja, der muss halt einfach mal geerdet werden. So. Und du erdest einen Kimmich am besten, haben wir beim Goretzka gesehen, wenn du ihn einfach mal 3, 4 Wochen rausnimmst. Bam. Fehlen uns natürlich jetzt die Spieler für. Haben wir selber verschuldet. Ja. Wild. Von der Seite her ist Tuchel perfekt, kann Französisch. Ja, Tuchel ist auch ein guter Trainer, da müssen wir uns doch nichts vormachen. Was erlaubst du uns? Zu uns ist nie, dass immer verletzt. So 6 Spiele im Jahr. Ja, der hat da auch auf die Fresse gekriegt, der Strunz, Alter. Rom wäre ohne Van Gaal nie nach München gekommen.
Ja, das weiß ich nicht. Die Flanken kommen nicht, weil alle Außenspieler unbedingt die Torjägerkanone holen wollen. Eigensinnig ohne Ende. Ja, weiß ich nicht, ob es jetzt so der Grund ist, aber ja, aktuell haben wir kein Kombinationsspiel vorne. Ne? Muss man leider so sagen. Unsere Torgefahr entsteht durch Einzelaktionen im Moment. Außer gegen Bochum, da war es komischerweise komplett anders. Und danach wieder so, meh. Die drei von der Tankstelle, Ebel, Freund und Neppe. Ich glaube, wenn der Ebel kommt, ich weiß nicht, ob der Neppe noch bleibt. Aber er hat sich natürlich gut mit dem Chrissy gemacht, also von daher. Vielleicht haben die Bayern zu Freund gesagt, dass noch jemand kommt. Ja, kann gut sein. Kann gut sein. Vielleicht war das schon abgesprochen, das weiß ich nicht. Ja, aber so einer kann dann nicht Co-Kapitän sein, wer nimmt den Kimmich nach solchen Trainerauslegungen denn ernst? Ja, wer nimmt den Kimmich generell ernst? Das ist die Frage. Weiß ich nicht. Ein Freund, ein guter Freund. Mario Basler als Trainer hört sich zwar lustig an, aber der würde die Truppe zusammenhalten. Ach, hör auf, ey. Ich fühle Mario Basler ja auch, ne? Ich bin ja auch genau so ein durchgeknallter Typ, der raushaut, was er denkt, wenn es um Fußball geht. Mache ich übrigens auch bei allen anderen Sachen, aber sei mal dahingestellt. Macht der Basler ja auch, aber der labert auch verdammt viel Scheiße. Junge, Junge. Also Basler und Didi Hamann als Co-Trainer, Alter, dann wird's witzig, ey. Weiße Zigarette zum Frühstück, ja. Nach neuester Freundaussage macht ihm das nichts aus, wenn ihr. Ja, was soll er denn auch anderes sagen? Soll er sich jetzt da hinstellen und soll sagen, ja, wisst ihr was, alles habe ich mir anders vorgestellt. Ich dachte eigentlich, ich habe hier die Kompetenzen. Kann gut gehen, weiß man ja nicht. Vielleicht war es wirklich abgesprochen, vielleicht verstehen die sich super. Kann alles sein. Ja, dann hast das Trio auf jeden Fall zusammen. Mit Effe. Effe macht den Coach. Dann hast du Didi und Mario. Mario macht den Standardtrainer und Didi macht den Konditionstrainer. Und als Teamchef holst du dann noch Lothar an Bord. Dann hast du Bam. Ja, dann hast du Flasche leer. Aber auf die andere Art und Weise. Ich weiß, sich über Lothar lustig zu machen, ist ja schon eine Meme, aber man sollte ihn trotzdem fachlich. Lothar ist fachlich Bombe. Also ich würde mich nie über Lothar fachlich lustig machen. Im Gegensatz zu Didi und Basler. Abseits seines Privatlebens ist er in Sachen Fußball eigentlich sehr kompetent. Lothar war auch damals als Trainer super. Ja? Also guck dir an, bei welchen Nationen er da rumgedümpelt ist, was er gemacht hat. Also Lothar wurde halt in Deutschland verbrannt. Warum auch immer. Also ich denke, Lothar wäre ein richtig guter Coach gewesen. Definitiv. Sorry, aber kann er ja nichts für. Basler ist echt nicht der Hellste. Na. Basler, Klinsmann, Lothar, Magath. Was für Namen hier kommen. Göttlich, oder? Kam Klinsmann schon, oder was? Nein, nicht dem Budermann. Lothar. Freund so, was Eber kommt, dann gehe ich zu RB. Ja, das wär's, ey. Mehmet Scholl hätte ich gefühlt als Trainer übrigens, ne? Jetzt ernsthaft. Lothar würde ich überlegen, als Berater zu holen, der hat Ahnung. Hat er auch. Aber du kannst bei uns keinen Berater holen. Bei uns gibt es Uli Hoeneß. Solange Uli Hoeneß da ist, kannst du keinen anderen Leute da reinsetzen, die irgendwie Kompetenzen haben möchten. Das klappt nicht. Der Basel im Doppelpass manchmal noch sitzen darf, ist ein Witz. Wow, Doppelpass habe ich ewig schon nicht mehr geguckt. Lothar ist der beste deutsche Spieler aller Zeiten. Lothar war schon eine Kanone, ey. Leck mein Arsch. Ich erinnere mich an die WM. War das WM oder EM? WM, ne? Wo er seine 3 Hütten da gemacht hat aus 30 Metern und mehr. Pah. Leipzig war clever, Eberl nur frei. Ja, natürlich sind die clever, die sind doch nicht doof. Wir haben es doch mit dem Nagelsmann nicht anders gemacht. Aber nein, dann kommt ja der DFB um die Ecke und dann macht der große FC Bayern gleich wieder den Diener. Und stellt das dann noch so hin, als wäre das alles so super, weil wir dann Gehalt einsparen und nur eine kleine Abfindung zahlen und bla und Sülz und ach, lächerlich. Als wenn der Nagelsmann sich noch 3 Jahre auf den Arsch gesetzt hätte. Glaubt doch wohl wirklich keiner, oder? Spätestens nächstes Jahr hätte er einen anderen Verein angenommen und ja, wäre gut gewesen.
Ob der dann so viel Plus gemacht hätte, sei mal dahingestellt. Ja, das stimmt schon, aber trotzdem wild. Lothar, neuer Sportvorstand. Ja, der Lothar wird bei uns kein Greenkeeper mehr. Solange der Uli da ist. Warum nicht gleich an Ottmar Hitzfeld? Ich glaube, Ottmar Hitzfeld ist auch irgendwie nicht mehr fähig, Trainer zu sein. Ja, Mehmet Scholl wär super gewesen, wenn man den eingebunden hätte. Ja. Genauso wie Philipp Lahm wäre auch super gewesen. So, weil das beide Spieler waren, die eine eigene Meinung haben und die eigene Meinung auch gegen Uli haben, ja. Also die kein Problem haben, mit dem Uli zu diskutieren und sich auch mal zu streiten. Ja, aber dann wurden bei uns ja nur die ganzen Abnicker eingestellt, die so gemacht haben. Ja, und dann hast du die Scheiße gehabt, wie du gehabt hast. Nach der Ecke das Ding meinst du, ne? 1992? Ja, Lothar war eine Kanone, ey. Kann man nicht anders sagen. Wasser ist einfach der Typ Stammtisch nach den 10. Hellen. Hamann ist einfach nur sauer, dass ihm keiner einen Posten beim FCB. Nee, ich glaube, der Hamann ist generell sauer, dass er nirgendwo reingerutscht ist. Na, ich glaube wirklich, der ist sauer, dass er nirgendwo irgendwo, ob es in Liverpool ist oder sowas, irgendwo reingerutscht ist als Co-Trainer oder sonst irgendwas, was weiß ich. Ja, Lothar Kanone, ne? Gerade zu der Zeit mit der Verletzung, ne? Das war ja noch was ganz anderes, als wenn du die heute hast. Uli ist wie immer Fluch und Segen für diesen Verein. Ja, gut, er war ja jahrelang, jahrzehntelang Segen. Ja, das dürfen wir ja nicht vergessen. Aber der Fußball entwickelt sich halt auch weiter, ne? Lothar war echt Knaller als Spieler, was ein Fußballverstand, Einsatz, Schuss, Technik, Dynamik, Führung. Ja, ist auch so. Ne? Ich weiß auch, wie er so gegenüber vom Müller stand. Alter, hör mir auf, ey. Siehst du doch heute nicht mehr. Könntest dir wahrscheinlich heute auch nicht mehr erlauben. Ja, würdest du wahrscheinlich zerrissen werden in der Presse. Ich würde es feiern. Ich glaube auch, dass wegen Uli ein Lahm, Schweinsteiger etc. noch nicht bei Bayern einen Posten haben. Ja, weiß ich nicht. Uli wollte einen Lahm ja damals haben. Aber Lahm wollte halt nicht so dieses Untergeordnete haben. Der wollte halt schon was zu sagen haben. Und Schweinsteiger hat, glaube ich, einfach ganz andere Lebensplanung gehabt. Interessant wird zu sehen sein, was mit Müller ist. Wenn Müller wirklich sagt, so in 2 Jahren oder was, wann auch immer, ja, ich höre jetzt auf, ob er Bock hat, irgendwie im Verein was zu machen. Das weiß ich nicht. Das erste Holding Six, unser Lothar. Ja, Lothar war Libero, alles. Du bist ja noch nicht wirklich der Älteste. Mach den Trainerschein und regel, dass du wärst der beste 2 Jahre, 4 bis 5 Vokal und könntest sonst mit in Rente gehen. Ja, wenn das so einfach wäre. War der Hamer nicht mal irgendwas beim FCB, Sportdirektor oder was? Nee, das war der Nährlinger. Der Christian. Warum? Hab ich damals auch nicht verstanden. Frag mich nicht. Erstmal Belfigor, danke für dein Follow. Zenz, danke für dein Follow. Corinho hatten wir, ne? Gut, ich bin auf Plan. Jetzt schmeiß mal die PK auf die Orgel. Ich hoffe, Müller wird der neue Hoeneß. Kai spielt Orgel? Nee, ich spiele keine Orgel. Meinte ich ja auch aus der Position heraus, nicht, dass Uli nicht will, sondern die ehemaligen Spieler nicht wollen. Ja. Weg ist der Kai? Nee, eigentlich nicht. Mein erstes Trikot war vom Basler, zwar ein Fake-Ding aus Tschechien, weil keine Kohle. Da war aber trotzdem, dass er schwierig ist, hat er halt einen Platz in meinem Herzen. Fand ihn als Spieler auch geil. Ja, ist er auch. Spieler war eine Kanone, Alter. Aber weil es auch eine Type war, ne? Und guck mal, der kam erst mit 26 in die erste Liga. Darf man auch nicht vergessen. Der Nährlinger war es, ja. Genau, total die Gladiationsfigur gewesen damals. Nährlinger war auch so eine Flachpfeife. Na. Für seine Proste kommen wir Freunde der Sonne, war auch legendär. Mein erstes Trikot war ein Commodore-Trikot. Das habe ich noch im Rahmen. Ich weiß gar nicht, ob ein Spieler hinten drauf war. Und so, was heißt eigentlich, bin ich alt? Dank dir fürs Kompliment, ich weiß. Ich sehe zwar aus schon wie 40, aber eigentlich bin ich Mitte 30.
Carsten Janka, ey, was eine Type. Der war Sportträger, weil Hönes den führen könnte. Ja, genau. Dasselbe wie mit dem Brazzo. Ganz genau, das war der Grund. Und das war der Grund, warum Lahm das nicht gemacht hat. Ja. Sind wir wieder bei der These hier, Hoeneß ist Fluch und Segen gleichzeitig. Okay, Leute, ich habe jetzt, was? 1,5 Stunden? Ach, 2 Stunden gelabert. Geil. Ich veröffentliche jetzt die PK auf YouTube und wir knallen uns die rein. Da habe ich schon was zu gesagt, dann kann ich nochmal auf mich selber reagieren und ihr gleichzeitig mit mir. Und dann kriegen wir schon was zusammen. So, angefangen hat der Kimmich. Dann hole ich den jetzt mal raus. Das Video wird noch überprüft. Quatsch doch nicht. Kann das denn jetzt noch überprüft werden? Ei. Ich sehe mal. Erstes Beitrag war das gelb-grüne Trikot. Das habe ich auch noch rumliegen. Das war so hässlich, oder? Wir texten nicht die ganze Zeit zu, über was willst du reden? Dir liegt doch was auf dem Herzen. Hau mal ein Thema raus. Ja, das ist frech. YouTube spackt mal wieder rum. Ja, gut, wir können uns den Tuchel angucken. Den Kimmich können wir gerade nicht. YouTube spackt rum. Das wird noch verarbeitet, das Video. Das ist schon frech. Obwohl das schon vor dem Tuchel hochgeladen war. Ja, kommen wir. Dann gehen wir jetzt mal in den Tuchel rein. Der Tuchel macht uns ein paar Themen auf. Ist kein Problem, Leute. Kriegen wir hin. Muss ich nur eben gucken. Ist auch wieder wild, dass ich mich dann jetzt selber höre, was ich erzähle. Zack. Servus, Glück auf und herzlich willkommen zu einer weiteren FC Bayern Reaction. Ja Leute, Teil 2 der PK, voll im Champions League Spiel gegen Kopenhagen mit unserem Chefcoach Thomas Tuchel. Wir zwischendurch ein bisschen vorspulen, den Übersetzer schenken wir uns so ein bisschen und von daher würde ich sagen, Abfahrt. Jetzt noch ein warmer Stuhl. Noch ein warmer Stuhl. Na dann kommen jetzt die heißen. Der Ton war grausam. Wer die noch nicht geguckt hat, der Ton war grausam bei dieser Pressekonferenz. Fragen. Sehr schön. Wer beginnt? Diesmal. Ging jetzt zu schnell. Carrie Howe, erste Reihe für Wie immer, Carrie Howe, Alter. Hallo Herr Tuchel, Sie haben nach dem Spiel gegen Leipzig gesagt, 2 unterschiedliche Halbzeiten. Briggs im Kopf, jetzt hör auf. Der Plan wurde nicht mit Leben gefüllt in der ersten Halbzeit. Macht Ihnen das Sorgen, dass es oft diese 2 Gesichter gerade in Spielen wie gegen Leipzig gibt und wie wollen Sie da entgegensteuern? Danke. Nee, macht uns keine Sorgen. Wir analysieren das und es ist ja auch offensichtlich, braucht man nicht drum rumreden, das ist auch nichts Schlimmes. Und sorry Leute, der Ton ist grausam, Alter. Ich regel hier hoch, runter, wild, ganz wild. Aber so ist das halt, müssen wir jetzt mit leben, ne? Und ihr auch. Ich ja auch. Wir sind dran. Wir ziehen unsere eigenen Schlüsse daraus. Die sind noch nicht für die Öffentlichkeit bestimmt. Wir besprechen das mit der Mannschaft und versuchen einen besseren Plan zu entwickeln, der eventuell auch besser passt und versuchen dann den Plan natürlich auch mit mehr Leben zu füllen. Wir haben auch Spiele, wo wir das schon besser machen. Ich glaube, der große Unterschied ist im Moment, dass wir trotzdem einen Weg finden, zurück ins Spiel zu kommen oder im Spiel zu bleiben. Wir hatten ja zum Beispiel auch gegen Man United eine schwierige Anfangsphase, sind dann in Führung gegangen und haben uns da komplett in das Spiel dann auch reingebissen. Und das ist auf jeden Fall das Positive und da bleiben wir jetzt auch dabei bei den positiven Dingen, um da weiter dran zu arbeiten. Ja, bin ich schon bei ihm, ja. Klar muss man das kritisieren, was negativ ist, aber am Ende des Tages sollte man die positiven Sachen rausnehmen und ja, darauf aufbauen. Og på den måde kan man sige, at Nebendran Stefan Kumberger für Pro7 Sat1. Herr Tuchel, Sie haben ja in München zurzeit einen prominenten Trainingsgast.
Was macht Jerome Boateng unter Umständen sportlich so wichtig und welche Rolle spielt in Ihren Überlegungen die Tatsache, dass ja privat einige Schlagzeilen um Jerome bestehen und auch dementsprechend Diskussionen bei den Fans stattfinden? Ja, verstehe ich. Aber es gilt ja trotzdem die Unschuldsvermutung, wenn ein Verfahren ausgesetzt ist. Das ist ja im Moment der Fall. Deshalb, ich glaube, weil das auch so ist, haben wir trotzdem als Fußballclub auch das Recht, Fußballentscheidungen zu treffen, weil das Verfahren ausgesetzt ist und wir haben trotzdem das Recht, auch einen verdienten Spieler, der Jerome ist und mit dieser Persönlichkeit bei seinem Verein, bei dem er diesen Erfolge hatte, auch mittrainieren zu lassen. Ich glaube, das muss einfach drin sein und da genau deshalb, weil das Verfahren aktuell ausgesetzt ist, gilt die Unschuldsvermutung und Sie kennen seine Position, Sie wissen, was im Pokalspiel, die Situation im Pokalspiel ohne Innenverteidiger, ja, wie sie war. Und deshalb, Jerome ist sowieso in München, Jerome wollte sich fit halten und war schon fit, aber nur im Individualtraining. Wir haben ihm jetzt die Möglichkeit gegeben, bei uns mitzutrainieren und dann werden wir eine Entscheidung treffen. Sige Ja, habe ich eigentlich in den Kimmich-Dingen schon genug zu gesagt, aber vielleicht ist ja jemand, der nicht beide Videos guckt. Also nochmal, ich werde da gleich im Stream ein bisschen was zu sagen. Ja, na klar, gilt die Unschuldsvermutung. Verstehe ich schon, ja, dass man so argumentieren kann. Zumindest nach unserem Recht ist das so, keine Frage. Ich frage mich dann, warum man ihn dann vor ein paar Jahren halt weggejagt hat. Weil sportliche Gründe hatte das nicht. Ja, wirtschaftliche hatte es mit Sicherheit auch nicht. Da müssen wir nicht drum herum reden. Ja. Ja, ihn dann jetzt zurückzuholen unter diesen Umständen. Ich meine, ihn mittrainieren zu lassen, ist die eine Sache. Selbst das finde ich schon schwierig, aber kann man dann irgendwo argumentieren mit Sportler und bla und Sülz, ihn jetzt aber in ein Team zurückzuholen und auch diese Fässer aufzumachen, die da sind durch diese privaten Umstände. Ich sehe da keinen Grund für. Ich habe es im anderen Video gesagt, wir werden ja in der zweiten Mannschaft irgendwelche Innenverteidiger haben, weil wir spielen ja Spiele mit der zweiten Mannschaft. Und da muss man da einen hochziehen. Ja, Punkt. Wir haben 3 Innenverteidiger oder 4 Innenverteidiger mit dem Tarek. Die werden ja nicht ewig immer alle 4 gleichzeitig ausfallen. Ja. Und im Notfall, ja, musst du dann halt ein Spiel herschenken oder musst 2 Punkte herschenken, wie auch immer, dann ist das so. Aus meiner Warte besser, als wie sich so ein Fass aufzumachen und so einen Spieler da jetzt zurückzuholen. Ja, das sieht der eine so, der andere so, sehr wahrscheinlich. Ja, aber wenn da die Vermutungen im Raum stehen, dass da Frauen geschlagen wurden, dann ja, auch wenn das Verfahren jetzt ausgesetzt ist. Ich meine, ihr könnt euch mal mit der ganzen Story da beschäftigen, was da alles so gelaufen ist. Weiß ich nicht. Weiß ich nicht. Alles wild. Natürlich, ja, sind wir wieder dann Unschuldsvermutung zählt und hat zu zählen, bis das Gegenteil bewiesen ist und so weiter. Alles gut und schön. Aber erstmal rein sportlich fühle ich das schon nicht und menschlich, tut mir leid, fühle ich das doppelt nicht. Um es mal kurz zu machen. Ja, um es kurz zu machen. Also ich fühle es nicht. Ich weiß nicht, wir haben ja hier vorhin schon ein bisschen diskutiert über Jerome, über die mögliche irgendwie in gefährlichen Situationen. Die mögliche Rückkehr. Wir machen gleich weiter. Ich sag mal ein paar Worte zu Jerome. Ich führe das mal ein bisschen aus. Zumindest versuche ich das mal so weit emotionslos, wie ich es hinkriege. Also, wie gesagt, sportlich. Ich weiß auch nicht, warum der Chat hier mal resettet. Das muss ich mal umstellen. Warte mal. Chatbox. Ich denke, sportlich muss man das fast nicht aufmachen. Der Mann hat 3 Monate keinerlei Mannschaftstraining gehabt. Wird jetzt wieder ins Mannschaftstraining integriert. Ja, dann will man gucken. Weiß ich nicht, wie stark oder nicht stark er ist. Und dann denkt man darüber nach, ihn halt zu verpflichten. 35 Jahre, ja, natürlich verdienter Spieler für den FC Bayern, gar keine Frage. War auch super stark bei uns. Aber nochmal meine Meinung, man hat ihn damals abgegeben. So, und zu dieser Zeit
war es ja nicht so, dass ein Boateng keine Form hatte oder schlecht war oder zu alt war oder ja, über das Alter kannst du da natürlich sagen, ja, ist langsam ein bisschen alt für einen Innenverteidiger. Aber da hätte man natürlich irgendwas machen können. Und finanziell war es dann auch nicht jetzt die große Dinge, dass man gesagt hätte, nee, ist nicht machbar. Ja. Ich weiß nicht, warum die Chatbox gerade nicht funktioniert, die hat keinen Bock. Ja, fühle ich nicht, sportlich. Kann sein, dass er irgendwie bei einem Spiel mal eingewechselt werde. Keine Ahnung, Alter. Aber jetzt doch mal ernsthaft. Wir haben 3 gute Innenverteidiger. Das heißt, es müssen 2 Innenverteidiger ausfallen. Gleichzeitig. Damit ein Boateng überhaupt erstmal zum Einsatz kommt. Ja. Weil es wäre jetzt wohl eine Farce, wenn man jetzt sagen würde, ja, wir ziehen dem Boateng aber noch einen De Ligt vor zum Beispiel. Oder ein Upa oder ein Minjay. Das wäre ja wohl der Oberhammer. Punkt 1. Punkt 2, wie gesagt, 35 Jahre, ewig kein Dingens, bei Olympique Lyon kein Stammspieler gewesen. Welches Niveau soll er uns jetzt weiterbringen? So fühle ich halt nicht. Ja, für die 2 Spiele, lass es 3 Spiele sein, wo es dann halt so wäre. Ja, Tuchel, ganz ehrlich, Alter, dann hab endlich die Eier und setz deine Jugendspieler rein. Punkt. Oder stellen Goretzka dahin. Fertig, drauf geschissen. Ja, wir kriegen so oder so, unsere Innenverteidigung ist so oder so eine Farce. Ja, ob da dann jetzt ein Minjay ist, der die Dinger individuell versaut, ob es ein Upa ist, ob es ein Goretzka ist, oder irgendein Tarik Buchmann, der jung ist. So. Drauf geschissen. So, wir müssen vorne einen mehr machen, wie wir hinten kriegen. Punkt. Ja, da musst du kein Geld für einen Boateng ausgeben und auch nicht unter. Weißt du, man macht sich wieder Fässer auf. Ja, wie gesagt, über das Thema kann man einzeln diskutieren. Müssen wir jetzt hier auch gar nicht machen. Aber man macht sich da privat Fässer auf. Aus welchem Grund? Ist wieder zu ruhig? Ist wieder zu langweilig bei uns im Club oder was? Müssen wir uns jetzt wieder so eine Fässer aufmachen, ja? Anscheinend ja. Anscheinend brauchen wir das und ich weiß es nicht. Aber gut, ich guck mal, was ihr für Meinungen habt und sag da ein bisschen was zu. Also für mich ist ganz klar, nein. Ja, bei mir gibt's ein ganz klares Nein. Dass er da mittrainiert, ja, kann ich irgendwo nachvollziehen, kannst du argumentieren, verdienter Spieler. Es ist nichts bewiesen, es sind Vorwürfe im Raum, Blasülz, ja, alles gut, lass ihn mittrainieren, kannst du mal machen, aber natürlich auch nicht irgendwie ein Jahr lang oder sowas. Aber klar kannst du das mal machen. Ich meine, jeder Mensch macht Fehler, ja, aber Fehler und Fehler sind 2 Dinge. Kannst du irgendwo machen, ja, aber jetzt darüber nachzudenken, ihn zurück in diese Mannschaft zu holen. Alter, da könnte ich platzen bei den Problemen, die da aufkommen werden, ja. Wie gesagt, leider können wir das Kimmich-Ding, ich hoffe, das funktioniert gleich noch, aber YouTube spinnt da gerade rum. Ja, ich glaube nicht, dass es in der Mannschaft gut ankommen würde. Sag ich euch ganz ehrlich. Finde ich wild halt. So. Denke ich ja nur Teufel. Ja, bei mir gibt es nur Teufel. Ja, ob er sich bei Real angeboten hat oder nicht, sei mal dahingestellt. Das kannst du eh nie nachvollziehen. Er hatte einen neuen Vertrag bekommen, wäre bestimmt super teuer gewesen. Wie bei uns damals? Nee, wenn wir den Boateng hätten halten wollen, dann hätten wir ihnen einen Vertrag gegeben. Fakt ist, die Beweise haben für eine Verurteilung gereicht. Damit ist die Unschuldsvermutung widerlegt. Das Verfahren wurde jetzt neu aufgerollt, weil er angeblich öffentlich schon verurteilt wurde. Ja, keine Ahnung. Ich bin da jetzt nicht so tief drinne. Ich weiß was. Damals habe ich da ein bisschen was verfolgt, was da in den Medien war. Wie gesagt, ich möchte ihm da nichts unterstellen. Ist auch Wurst am Ende des Tages. Wenn wir das Fass hier aufmachen, geht der Stream hier in eine ganz andere Richtung. Ja, aber warum? Genau, wie du schreibst. Warum macht man sich das Fass auf? Was ist der Grund? Ich verstehe es halt nicht. Du hast mit dem Buchmann, der im Kader nun mal ist, der ist auch verletzt, ja, hast du aber 4 Innenverteidiger. So, die werden ja nicht das ganze Jahr über verletzt sein. Und du kannst ja in der Winterpause dir einen Rechtsverteidiger-Kombo, Innenverteidiger verpflichten, muss das Problem. Aber das hat man ja komplett versaut in der letzten Transferperiode. Und das will man jetzt mit so einer Personalie rausreißen. Also da fällt dir nichts so ein, oder? Danke für die Aufklärung. Eine schnelle Suche ergab das mit der Verurteilung, wenn die nun zurückgenommen ist, hat er natürlich recht. Weil wir haben wieder ähnliche Gedanken und mir geht es gar nicht um den Fall alleine. Jerome in die zweite Mannschaft kicken lassen, damit wir dauerhaft einen vor
von dort hochziehen können. Wenn Jerome sein Gehalt an gemeinnützige Zwecke spendet, lasse ich es mir mit beiden Augen zugedrückt, gerade so mit Ach und Krach gefallen. Ich finde es trotzdem nicht gut. Nee, selbst dann würde ich mir das nicht gefallen lassen. Aber wie gesagt, das sieht immer jeder ein bisschen anders. Das ist auch völlig okay so. Aber ich finde halt, das ist wie die Katar-Debatte damals. Ich meine, wir laufen jetzt mit dem Trikot auf, wo Rot gegen Rassismus auf dem Ärmel steht, und machen uns dann solche Dinge auf. Das verstehe ich nicht. Klar hat das jetzt nichts mit Rassismus zu tun, aber warum macht man sich diese Dinge auf? Ich verstehe es halt nicht. Eigentlich dumm. Weil es ist jetzt nicht so, dass er sportlich Stammelf spielen könnte oder sowas. Das sportliche Argument ist ja auch nicht gegeben. Ich raff's nicht. Aber gut. Weiß ich nicht. Mag jeder ein bisschen anders sehen. Ramos war vor 2 Wochen noch zu haben. Ja, eben. So. Der hätte wahrscheinlich sportlich mehr gehabt wie im Boateng. Ne? Ich meine, vom Chiellini brauchen wir nicht anfangen, oder? Der nach Union gegangen ist. So, wenn du diese Gedanken gehabt hättest, hättest du auch den verpflichten können für ein Apfel und ein Ei. Schwachsinn halt. Die Eier hatte er aber nicht, die rollen ja bekanntlich aus der Hose. Oder er braucht ihn als Backup für 3-5-2. Oh je. Wie gesagt, willst du jetzt wollen die mir jetzt erzählen, du kommst bis zur Winterpause nicht klar, oder was? Das ist doch das Thema. Ja, du hast in der Winterpause eine Transferperiode. Wo ist denn das Problem? Buchmann spielt nicht, ist ständig verletzt. Ja, na klar ist er gerade verletzt, aber wir werden ja noch 2 andere Innenverteidiger haben, weil wir ja mit der zweiten Mannschaft Fußball spielen. So, wo ist das Problem? Ich meine, selbst Kimmich hat sich in der Pressekonferenz hingesetzt, hat gesagt, dass es kein Problem ist. Ja? Selbst wenn nochmal dieser unwahrscheinliche Fall kommen soll, dass alle 3 ausfallen, werden wir das schon gedeichselt kriegen. Das hat selbst ein Kimmich gesagt. Ja. Boateng-Spiel gegen Saarbrücken, um andere zu schonen, mein Gedanke. Ja, aber da kannst du auch einen Spieler aus der zweiten Mannschaft spielen lassen. Wo ist denn das Problem? Oder kannst du Goretzka wieder hinten reinstellen. Wir reden über einen Drittligisten. Ja. Also das ist kein Argument. Boateng war doch zum Ende hin ein Stinkstiefel. Kann mich noch an die Meisterfeier erinnern. Ja, na klar, da wurden genug Tischtücher zerschnitten. Also deswegen, man macht sich da gerade Fässer auf, die I don't know. Jeder verdient eine Chance, Menschen können sich ändern, seine letzte Gelegenheit, was zu reißen. Ja, wie gesagt, da musst du dich mal ein bisschen mit dieser Materie ein bisschen tiefer beschäftigen. So von wegen, Menschen haben eine zweite Chance und sowas. Ich finde, das macht nur Sinn, wenn er auf Dreierkette umstellt. Naja. Nee, auch dann macht das für mich keinen Sinn. Du kannst jetzt auch bis zur Winterpause mit einer Viererkette spielen. Ich glaube auch nicht, dass das ein Gedankengang ist von ihm, mit Dreierkette zu spielen. Sehe ich den Tuchel nicht. Hätte im Winter höchstens einen IVRV geliehen. Ja, wäre doch auch okay gewesen. Sani kommt nächstes Jahr wieder und soll dann auch spielen. Ja gut, das weiß ich nicht. Bekommt Stani irgendwie Spielzeit in Leverkusen? Um sich meine ich ja Bonucci, nicht Chiellini. Um sich zu entwickeln? Ich glaube nicht, oder? Ich weiß nicht, wie viel er schon gespielt hat. Wenn du jetzt holst, kannst halt für die Champions League nicht mehr reinholen. Weiß nicht, ob das bei Vertragslosen anders ist. Das weiß ich nicht. Du kannst Spieler irgendwie nachmelden, glaube ich. Aber ich glaube keine alten Säcke, oder? Nur jungen Spieler, glaube ich. Nee, keine Ahnung. Also meine Meinung, ich fühle es nicht. Kann natürlich jeder anders sehen, was völlig okay ist. Gut. Abfahrt. Und haben sie dann jetzt nur Klaus Bergmann für die dpa. Was soll das denn? irgendwie in gefährlichen Situationen und haben sie dann jetzt nur Ach, er spult. Klaus Bergmann für die dpa. Hallo Herr Tuchel. Es war zuletzt oft so, dass das Abschlusstraining noch in München gemacht wurde. Sie haben jetzt nur ein Auswärtsspiel bislang. Ich weiß nicht, wie normalerweise Ihr Vorgehen da ist. War das jetzt auch eine Reaktion darauf, dass man gehört hat, dass der Platz nicht so gut sein soll? Und haben Sie sich den angeguckt? Und würden Sie auch die Spielweise Ihrer Mannschaft anpassen lassen? Alter, ey, ich weiß,
Ich meine, so wie die da gerade reden, ja, musst du ja davon ausgehen, dass da 2 so eine Berge auf dem Feld sind und 101 Maulwurfhügel. Ja. Was sollen wir jetzt die Spielweise anpassen? Sollen wir den Ball jetzt nicht mehr passen? Sollen wir jetzt nur noch so, als wenn da 2 Liter Wasser pro Quadratmeter stehen, den Ball nur noch hochspielen? Ich meine, wir spielen ja eh ohne Flanken, aber vielleicht wären wir dann mal gezwungen, eine Flanke zu schlagen. Wäre ja mal was. Ich habe den Platz jetzt nicht gesehen, vielleicht ist er wirklich so schlecht, ja. Ich bin gespannt, was der Thomas jetzt erzählt, aber es ist schon wild, ey. Wenn Sie jetzt nach dem Training den Eindruck haben, nicht hinten irgendwie in gefährlichen Situationen das spielerisch lösen zu wollen? Ja, jetzt müssen wir uns mal in Ruhe den Platz anschauen. Wir haben es vorher schon gehört, uns wurde uns von mehreren Seiten gesagt und jetzt schauen wir uns das an. Ich bin eigentlich jetzt noch mehr froh, dass wir es so entschieden haben. Wir entscheiden das von Spiel zu Spiel. Das hängt zum einen davon ab, wie viel Zeit wir vorher haben, das heißt, wie viel Zeit zwischen den Spielen ist. Das war jetzt extrem wenig Zeit. Da wir jetzt am Abend trainieren und vor 2 Tagen erst gespielt haben, wird das Training heute sowieso mit sehr wenig Intensität und sehr wenig taktischen Inhalten sein. Es ist, deshalb gewinnen Eigentlich trainieren wir gar nicht heute, wir laufen nur ein bisschen aus. Ne? wir aber für den Abendtermin noch mal ein paar Stunden Regeneration. Und die Flugzeit war so kurz, dass es jetzt die Vorteile überwiegen gegenüber den Nachteilen. Wenn wir jetzt zum Beispiel beim nächsten Auswärtsspiel in Istanbul ist, glaube ich, wenn ich jetzt, warum ich sage nichts Falsches, ist so geplant, dass wir in München trainieren, weil sonst wäre einfach die Flugzeit viel zu lang mit Zeitverschiebung und auch die Wege zwischen Hotel und Stadion mit Verkehr sind einfach zu unberechenbar, als dass es dann Sinn machen würde, so viel am Tag zu reisen. Wir müssen ja auch mit dem Bus zum Flughafen und so weiter. Also das ist eigentlich die Abwägung. Ich bin jetzt sehr froh, dass wir uns dafür entschieden haben, weil dann können wir uns den Platz anschauen, wir können ein bisschen drauf trainieren und falls er nicht unseren Vorstellungen entspricht, können wir es auch alle verdauen, weil das wird sich dann bis morgen nicht mehr ändern. Dann müssen wir es runterschlucken, verdauen und akzeptieren, weil wir auf jeden Fall keine Entschuldigung suchen und auch keine wollen. Und wenn es nötig ist, werden wir natürlich unsere Spielweise dran anpassen. Aber jetzt schauen wir erstmal, wie sich das darstellt. Den afsluttende træningsenhed, den 4 Nein, das ist ja okay, dass man da nicht trainiert. Ist doch logisch. Kannst ja nicht. Wenn du vor 2 Tagen gespielt hast, anreisen und da dann irgendwie groß Training machen, ist doch völlig normal. Am Ende können wir uns auch im Kopf stellen und machen, beziehungsweise sagen, was wir wollen. Wenn unser Vorstand meint, er will Jerome wiederholen, dann machen sie es auch einfach. Die Elefantenhaus ist dick genug, um jede Kritik abprallen zu lassen. Das ist ja das Schlimme. Ja gut, das ist aber auch normal. Ne? Wenn du dir jetzt, keine Ahnung, jetzt stell dir mal vor, der Verein, in welcher Person auch immer, würde sich auch nur ansatzweise reinreden lassen. So. Es gibt ja nicht nur mich, der seine Meinung hat, es gibt euch alle, die eine Meinung haben. Und es gibt Millionen, die eine Meinung haben. So, auf welche Meinung willst du jetzt hören? Ja? Auf was willst du eingehen? Na klar, macht der Verein das, was er will. Aber man hat als Mitglied, zumindest bei gewissen Themen, ja, Mitspracherecht nicht, weil wenn wir uns die Katar-Geschichte nochmal angucken, unser Sponsoring, stand ja damals im Raum, dass das von Katar beendet wurde und nicht von uns. Das glaube ich mittlerweile auch. Einfach unter dem Hinblick, dass wir immer noch keinen neuen Sponsor haben und das wäre nicht passiert, hätten wir den Vertrag kündigen wollen. Ja. Aber ich finde es gut, dass da bei diesem Thema dann die Leute, die dagegen sind, ist ja nicht jeder dagegen, was völlig okay ist, dann auch bei so einer Mitgliedsversammlung dann auch Attacke machen. Ja. Das ist halt unser Recht, das ist, was wir machen können und das sollte man auch machen. Klar, am Ende entscheiden die Leute, die da in Verantwortung sitzen, das, was sie meinen. Das haben wir beim Kahn gesehen, das haben wir beim Brazzo gesehen, das werden wir jetzt beim Tuchel sehen, beim Freund. Und klar, im Hintergrund ist immer noch Uli, das große lenkende Rad. Ja, na klar hast du da keinen Einfluss drauf, aber du kannst dich ja da hinsetzen und sagen, dass dir das nicht gefällt. So. Die Flüglergedächtnis, Stollen anziehen und gut ist. foregik jo
Seid ihr mal jetzt Leihkampf für Bild? Ja, hallo Herr Tuchel. Nochmal zu Boateng, Unschuldsvermutung hin oder her, ist es ja so, dass die Personalie eine Menge Unruhe in den Verein bringt und womöglich dann auch in die Mannschaft bringt, was sich auch auf Sportliche auswirken kann. Nehmen Sie das bewusst in Kauf oder haben Sie die Sorge gar nicht? Habe ich bisher überhaupt nicht wahrgenommen, dass es in den Club und in die Mannschaft Unruhe bringt. Im Gegenteil. Deshalb teile ich da Ihre Meinung nicht. Und Unschuldsvermutung gilt, wenn die Unschuldsvermutung gilt. Das können wir drehen und wenden, wie wir wollen. Das ist im Moment ein Fakt. Das Verfahren ist ausgesetzt und deshalb gilt sie. Und wenn sie dann gilt, wenn was gilt, dann gilt es. Also brauchen wir nicht. Das ist die gleiche Frage nochmal und die gleiche Antwort nochmal. Was ist denn jetzt die Sache? Klar, die Unschuldsvermutung gilt. Wir holen den Boateng zurück. Ja, super, er ist wieder da. Dann wird das Verfahren aufgerollt und er wird schuldig besprochen. Macht dann ja auch wieder einen super Eindruck. Ich könnte jetzt ein hartes Beispiel bringen, was ich mir aktuell noch verkneife, was ein bisschen zu hart wäre. Ja, aber die Dortmunder hätten in so einer Situation ja auch nicht darüber nachgedacht, einen bestimmten Spieler zurückzuholen. Ja, auch wenn da noch kein Urteil gesprochen war. So. Ja, Boateng igen. Morgen Abend der Platz oder der Gegner. Und dann die andere Frage wäre, die Personalnot wurde auch angesprochen. Boateng wurde jetzt mehrmals erwähnt. Personalnot, Alter. Ich sehe einfach keine Personalnot war bei uns. Was ist denn los mit den Leuten? Hä? Personalnot? Das ist Thomas Helmer, Lothar Matthäus. Wie eng ist die Personalnot mittlerweile bei Ihnen in der Innenverteidigung? Da kannst du eher in Auge nehmen. Lothar eher nicht, glaube ich. Aber na, war das ein Lothar-Diss? ja gut, es ist so, wie es ist. Und wie gesagt, es ist eine Kombination aus allem. Jerome lebt aktuell in München und hat sich da selber fit gehalten, hat über den Sommer kein Angebot angenommen, weil die Angebote, die er bekommen hat, nicht gepasst haben. Und nochmal, das ist ein verdienter Spieler, der über viele Jahre Topleistung. Okay, ich muss das jetzt einfach bringen, Leute, ja. Christoph Metzelder war auch ein verdienter Spieler, ja, war auch ein Nationalspieler und hast du nicht gesehen. Das bedeutet nicht, dass man, weil man ein verdienter Spieler ist, nicht ein Arschloch sein kann. Ja? Dass man, wenn man ein verdienter Spieler ist, nicht gegen das Gesetz verstoßen kann. Das bedeutet das nicht. Mir geht das richtig auf den Sack, dass man das immer wieder rechtfertigt, das Verhalten von irgendwelchen Fußballern mit den Worten, das ist aber ein verdienter Spieler gewesen. Auch verdiente Spieler können Arschlöcher sein. Punkt. Beim absoluten Topverein in Deutschland. Was jetzt nicht heißt, dass ich den Jerome davor verurteile oder sonst was, ja. Aber immer dieses Argument, verdienter Spieler, Alter. Fußballspieler sind Menschen und Menschen sind Arschlöcher. Punkt. Fertig. Deutschland gebracht. Junge, hat. Alter. Stehen die Tore. Ja, das steht auch außer Frage. Da müssen wir gar nicht drum herum reden oder das schlecht reden oder sonst was. Die Türen schon immer auf, auch wenn ein Spieler fragt, ob er die Möglichkeit. Ich schon höre, wenn wir versucht, irgendwelche Argumente zu finden, die ihm gerade nicht einfallen, Alter. Hat, sich da fit zu halten, mit dabei zu sein. Junge. Dann glaube ich, ist es auch normal, dass wir das wohlwollend prüfen. Der Oberhammer ist ja noch, wenn du das jetzt sportlich denkst, du hast jetzt einen Freund verpflichtet. So, der ist ja angeblich der Nonplusultra-Jugendspieler, Superfinder, wie es damals der Misslitant war von Dortmund. Der wird ja wohl jetzt in der Winterpause irgendein Talent in der Hinterhand haben, was ein Innenverteidiger spielen kann, oder nicht? Soll ja wohl jetzt nicht das große Problem sein. Ich habe auf jeden Fall Spiele geschaut, natürlich. Wir werden uns auch sehr seriös darauf vorbereiten. Es stimmt, dass die Mannschaft noch keine Videoanalyse gemacht hat. Da gilt auch eine Abwägung. Wir haben 3 Videoanalysen vor dem Leipzig-Spiel gemacht, haben dann vor 2 Tagen gespielt. Da haben wir eine ganz kurze Videositzung nach dem Spiel sogar gemacht, die wir normalerweise dann schon. Vielleicht, ne, nur mal so vielleicht. Ich meine, in der heutigen Zeit ist ja alles nur mal Videoanalyse, Blasülz. Aber wenn ich höre, wir haben 3 Videoanalysen vor dem Spiel gemacht.
Immer noch Fußball, eckige, Ball rund, rein und so. Wild, oder? Tuchel wirkt so mega aufgekratzt bei dem Boateng-Fragen. Ja, na klar, ist so logisch. Muss das ja irgendwie verkaufen, irgendwie rechtfertigen. Alter, warum disst der Lothar? Er verkackt immer mehr bei mir. Ja, verdienter Spieler, warum auch ein Ribéry und holst die zurück? Mann, ist doch egal mit dem Urteil. Was hat Boateng die letzten 2 Jahre Fußball gespielt? Gar nichts, er saß auf der Bank. Schon in die Vorbereitung eigentlich mit einfließen lassen, aber wir wollten erst das Spiel komplett abschließen. Das war dann alles, ja, wir sprechen jetzt von gestern. Dann war heute noch nicht, heute unsere Meinung, die Mannschaft nicht wieder in den Videoraum zusammenzubringen, weil wir schon wollen, dass wenn sie kommt, dass sie dann noch noch aufmerksam ist. Deshalb werden wir das morgen auf 2 Sitzungen. Das erinnert mich immer wieder, ich sehe den Tuchel jetzt nicht so, ne? Aber das erinnert mich immer wieder an Mehmet Scholl-Aussagen zu den Laptop-Trainern, ne? Begrenzen, versuchen, die Informationen so zu verknappen, dass uns 2 Sitzungen reichen. Und wir werden der Mannschaft morgen in 2 Sitzungen die offensiv. Hammer, oder? Also I don't know, ich weiß nicht, wie das heutzutage ist. Müsste man echt mal irgendwie Infos von anderen Trainern einholen. Aber ich finde das auch schon krass. So, wir brauchen 3 Videositzungen, um uns auf den Gegner einzustellen. Ich meine, gut, ist das jetzt der FC Kopenhagen, könnte man ja noch sagen, kann man verstehen, kennt keine Sau bei uns. Müssen wir uns ja nichts vormachen. So, von den Spielern jetzt. Aber in der Bundesliga musst du 3 Sitzungen haben, um dich auf einen Gegner wie Leipzig einzustellen, vor denen du noch vor 4 Wochen gespielt hast und 13-0 verloren hast. Was ist los? Und defensiven Bilder von Kopenhagen zeigen und die Stärken und vorstellen und natürlich auch Räume und Ideen vorstellen, wie wir unser Spiel durch. Na, dann ist er, wenn er wirklich anderer Meinung ist, der Tuchel, auf die Boateng-Geschichte bezogen, dann ist er aber ein verdammt guter Lügner. Also so wie ich das wahrgenommen habe, nehme ich ihn das schon ab, dass er gerne einen Boateng haben möchte. Beim Kimmich habe ich das Gefühl gehabt, der will den nicht haben. Aber bei ihm habe ich schon so, ja. Durchbringen wollen. Ich habe großen Respekt vor jedem Gegner in der Champions League. Das ist der schwierigste Clubwettbewerb auf der Welt wahrscheinlich. Die Gruppenphase kann nicht anders gespielt werden als Schritt für Schritt. Und das ist Kopenhagen hat letzte Saison in der Champions League kein einziges Heimspiel verloren gegen City, Sevilla und Dortmund. Deshalb ist der Anreiz, die erste Mannschaft da zu sein, die das schafft, sehr groß. Und das sagt aber, glaube ich, auch, spricht Bände über die Qualität. Herr Tuchel, har du Eieiei. Baus in der Haus. Na Abend. Servus. Wollte nur mal sagen, ich finde die Idee mit dem Stream übel cool. Liebe an YouTube-Videos. Danke. Mir macht es bisher auch sehr viel Spaß. Ich hoffe, den Anwesenden auch. Ja, ich kann meine Blicke auch immer selber feiern. So, das ist auch ein, ja, wie nennt man das? Das ist eine Fähigkeit, die ich gelernt habe über die Jahre. Wie gesagt, ich mache YouTube ja schon ewig durch mein Gaming. Also ich feiere mich auch selber, ne? Wenn ich mich sehe und irgendwie dummes Zeug laber oder sowas, kann ich auch über mich selber lachen und mich selber abfeiern. Wie haben die das früher nur geschafft, oder das technische Mittel? Ja, weiß ich nicht. Wir hören erstmal weiter, gehen wir gleich nochmal drauf ein. Jakob Nächstrup. Sie haben früher erzählt, dass der dänische Trainer mal ein junger Trainer ist und dass Sie großen Respekt vor ihm haben. Können Sie das nochmal mit ein paar Worten erfassen? Ja, ist ja so. Ist ein sehr, sehr junger Trainer und jetzt schon sehr erfolgreich. Kopenhagen ist wieder die Mannschaft, die in Dänemark die Titel gewinnt. Und es ist auf jeden Fall ein Club, der sich darüber auch definiert. Das macht was mit der Atmosphäre und mit dem Charakter des Clubs und es macht auch was mit den Spielern. Darauf müssen wir uns einstellen. Es ist ein sehr junger Trainer, der sehr erfolgreich hier seine Arbeit macht und eine klare Handschrift hat. Wir warten Kopenhagen morgen in ihrem 4-3-3. Einen sehr kompakten Block und sehr gefährlich beim Kontern und einen guten Mix aus langen Bällen und auch aus kurzem Kombinationsspiel. Und darauf werden wir uns vorbereiten. Also alles, was uns wehtut. Ja, det har jeg sagt, og det
Spieler hervorheben. Oder Ich mag nicht so gerne einzelne Spieler, gegen die wir morgen spielen. Aber es sind haben Sie sich mal gemerkt? Oder welche sollen Sie am besten aufpassen? Nein, ich kenn die Spieler natürlich, gegen die wir morgen spielen. Aber ich mag nicht so gerne einzelne Spieler hervorheben. Es ist Na, kennt er die wirklich? viel Geschwindigkeit und viele wendige mit schnelle Spieler in der vorderen Reihe. Ein sehr, sehr robustes, spielstarkes Mittelfeld und eine Viererkette mit spielstarken Außenverteidigern, ein Torhüter mit extrem weiten Abwürfen, mit extrem weiten Schlägen aus dem Spielaufbau. Müssen wir aufpassen. Und ich glaube, es ganz normal ist, dass sich Kopenhagen auch als Mannschaft definiert und als Mannschaft über sich hinaus wachsen möchte. Wir werden natürlich beides tun. Wir werden die Spieler individuell vorbereiten und auch als Mannschaft. Selvfølgelig. Okay, very last one, yeah, please. Herr Thomas, Turkish journalist. Hvordan vurderer han gruppen efter første kamp og hans næste kamp mod Galatasaray Istanbul? Wie schätzen Sie den ersten Spieltag ein und wie schätzen Sie das nächste Spiel gegen die türkische Mannschaft ein? Das ist aber ganz neu. Das war am Spieltag davor schon die Pressekonferenz für den nächsten Gegner machen. Wissen Sie, ich habe noch nie eine leichte Gruppenphase erlebt. So, das ist der schwierigste Wettbewerb und jedes Spiel hat einen besonderen Charakter. Das Spiel morgen ist mit Sicherheit ein komplett anderes Spiel wie die beiden Spiele dann auch gegen Galatasaray. Galatasaray hat sehr spät dann noch 2 Tore aufgeholt, nachdem sie 0-2 zurück waren. Aber der Fokus gilt jetzt, auch wenn Ihnen das wahrscheinlich nicht gefällt, aber der Fokus gilt jetzt erstmal morgen zu 100% Kopenhagen. Es gilt auch für mich. Deshalb habe ich noch keine. Dann haben wir auch erstmal noch Bundesliga. Ich glaube, dann haben wir auch erstmal Nationalmannschaft. Und dann ist mal wieder Champions League, ja? Also immer mal den Ball flach halten. Was ist denn los mit dem türkischen Kollegen da? Ist der heiß oder was? Der brennt schon. Tiefere Analyse zu Galatasaray. Aber ich kann mir vorstellen, was uns dort erwartet. Er det noget nyt at få spørgsmål på et pressemøde til den næstkommende kamp? Men okay, det tager vi så også med. Der er ikke nogen lette kampe i gruppen, det er jo klart. Det er gode grupper, det er alle gode grupper i grunden. Men min primære opgave er selvfølgelig at se frem til kampen i morgen. Men jeg har selvfølgelig noteret, at Gala scorede 2 mål i døende minutter i den sidste kamp mod FC København. Okay, so weiter Blick in die Zukunft. Danke. Danke, Hovi. Hovi, ja, Tuchel war jetzt nicht ganz so, ne? Kommt jetzt nicht viel mitnehmen. Am Ende ist es Kopenhagen, Alter. Müssen wir auch mal die Kirche im Dorf lassen, wie man so schön sagt, ne? So. Wir müssen uns einstellen, kann ich nicht mehr hören. Ja, ist auch wild. Wie gesagt, ich verstehe das auch nicht, warum man 3 Videokonferenzen vom Spiel gegen Leipzig braucht. Wo man vor 4 Wochen gegen gespielt hat. Also, ich glaube auch, da ist dann manches zu überladen, oder was? Ich weiß es nicht. Ganz wild. Ach, das Nauvo ist auch noch da. Aufpassen und einstellen, warum den Spielern Selbstbewusstsein vermitteln. Muss ja die Mannschaft wieder auf den Gegner einstellen. Mich würde mal interessieren, ob so ein, ich bin jetzt kein Kloppi-Fan, ja? Also ich konnte mir den Klopp damals bei uns auch nicht vorstellen, so als Trainer. Aber war vielleicht auch noch die verkehrte Zeit. Aber meint ihr, so ein Kloppo macht auch so 3 Videokonferenzen vom Spiel? Ist das normal heutzutage? Vielleicht ist das ja normal, ich weiß das nicht. Ja, ich finde das schon arg viel. 3 Videokonferenzen. Also 3-mal wirst du zugeballert mit irgendwelchen Sachen zum Gegner, worauf du dich eigentlich anpassen musst, oder was? Hier, ich habe es hier vorhin noch gelesen. Geht's raus, spielt's Fußball. So, wie es der Franz mal gesagt hat. Vom GB. Wild manchmal, oder? Vielleicht ist das auch wieder einfach so über. Ich weiß es nicht. Ganz wild. Jetzt muss er die Mannschaft wieder auf den Gegner einstellen. Ja, ganz genau, ne?
Ich meine, klar, du kennst den Gegner nicht, da hast du mal eine etwas längere Sache, aber die Spieler sind ja auch nicht doof, Alter. Wir reden jetzt auch nicht von einer Kreisligamannschaft, wo keine Ahnung von Fußball hat. Das sind alles Nationalspieler. Also die wissen ja immer ein bisschen schon, so ein grundlegendes taktisches Verständnis haben die ja wohl schon. So, und die wissen ja wohl auch, welche Position sie spielen, wie sie sich dazu verhalten haben. Da muss ich denen halt noch in 3 Videositzungen erklären, wie sie was zu machen haben, oder was? Ist schon wild. Oder? Kloppo macht wer? Der verkauft Versicherungen, ja, ich weiß. Ist der Coach für alle jetzt. So, jetzt muss ich erstmal gucken, was hier mit meinem Kimmich-Video ist. Ne, YouTube hat das echt abgeschossen. Also. Wild. Muss ich das nochmal neu hochladen. Aber wir können uns das ja trotzdem angucken. Ich habe es ja auf der Festplatte. Gut, oder? Nur die Jungs, die Leute auf YouTube können es sich nicht angucken. Aber für die lade ich das nochmal hoch. Von daher gucken wir uns jetzt noch den Kimmich an. Ich muss hier nochmal eben einen Speedmeter einstellen, sonst ist der Stream gleich laggy. So. Siehst du, da habt ihr auch einen Vorteil, dass ihr hier seid. Ne? Müssen wir ja auch haben. Unser großer Anführer jetzt. Vor der Champions League. Seid ihr alle startklar? Wird mich nicht mehr abholen. Ja, da wird schon ein geiles Spiel, denke ich. Oh, in der Türkei wird das brennen. Auch in München wird das wieder brennen. Da werden wieder so viele Türken im Stadion sein. 3 Euro ins Phrasenschwein. Ja, könnt ihr machen per Kofi, ist gar kein Problem. Ne? Einfach auf den Link klicken. Ist zwar erst ab 2 Euro, aber 2 Euro reichen auch. Kein Problem. 3-mal zeigt mir nur, dass sie es beim ersten Mal nicht gerafft haben. Ja, ich weiß ja nicht, weil es das hier unterteilt, so in was sind die Stärken, was sind die Schwächen, was ist unsere Taktik oder so. Ich weiß es ja nicht. Selbst wenn es normal ist, muss es ja nicht gut sein. Das ist schon richtig. Ich weiß, vielleicht ist unsere Mannschaft dafür auch einfach nicht geeignet. I don't know. Aber wie gesagt, wir meckern ja hier wieder auf hohem Niveau, ne? Ich habe es ja eingangs gesagt, so, wir haben 2 Unentschieden gespielt. Alles ist schick. Ne? Unser Finanzcoach, genau. Solange Tuchel bei der Vorbereitung nicht mit Wildgänsen anfängt, ist ja noch alles gut. Graugänse. Kloppo macht nur 3 Videositzungen, um zu erklären, was Versicherungen sind. Ja, das ist ja okay. Aber dafür, ich stelle mir den Kloppo immer so vor, ja, welchen Film nehmen wir da? Ja, wie einfach so ein Football-Coach, der reinkommt in die Kabine, so 5 Minuten bevor die Jungs rausgehen, hält da eine Ansprache, als dass du dich fühlst, du gehst jetzt raus in die Arena, wärst ein Gladiator und gibst Gas. So stelle ich mir Kloppo sein Coaching vor. So eine richtige Motivationsmaschine. Go Kimmich. Ja, wir gehen jetzt rein in Kimmich. Da. Servus. Servus. Ach, herrlich. Glück auf und herzlich willkommen zu einem weiteren FC Bayern Reaction. Ja, Leute, diesmal zu PK vor dem Champions League Spiel beim FC Kopenhagen. Ja, ist doch super, dass die 2-0 gewonnen haben. Die haben auch einen schlechten Start gehabt, glaube ich, ne? Komm, ich gehe mal hier unten. Ja. Auf Augenhöhe. Alter, was habe ich denn hier für einen Blick? Voll der Psycho. Schnell wegmachen. Mit Joshua Kimmich. Und natürlich unserem Coach. Und ich würde sagen, nicht lang schnacken. Rein in den Bums. Da ist er. Unser Anführer. Die Runde, die Pressekonferenz heute mit Joshua Kimmich. Servus. Begleitet von ja, aber einmal mit Brille, einmal ohne, ne? Wird, merkst du? Siehst du den Unterschied? 1 ins Dänische dann übersetzt. Also, legen wir gleich los. Bitte Handzeichen. Naja, ich hoffe mal, dass wir dann nicht wieder jetzt hier warten müssen auf den Dolmetscher immer. Ja, das müssen wir aber. Und so macht das wieder nicht hören. Oder mal gucken. Für die erste Frage. Und dann wird sie beantwortet. Da ist Carrie Howe. Carrie. Sport 1. Wenn Sie uns kurz
Josua, wirst du diesmal die Sechserposition halten? Im defensiven Mittelfeld? Ja, ich werde mein Bestes geben, aber ihr wisst selber, ich habe den Vorwärtsdrang und ja. Sehen könnten, genau. Ach, das meine ich, da feiere ich mich selber für. Mikrofon bitte und los geht's. Ach, herrlich. Mit welcher Einstellung geht ihr jetzt auch in das Spiel morgen und draußen der Rasen ist nicht in optimalem Zustand, spielt das... Wie Antipathie? Ich habe keine Antipathie gegen Kimmich. Ich habe eine Antipathie, wie er die 6 interpretiert, ja. Irgendeine Rolle für euch und vielleicht noch eine anschließende Frage. Thomas Tuchel hat nach dem Spiel in Leipzig gesagt, ihr konntet den Plan in der ersten Halbzeit nicht mit Leben füllen. Das ist jetzt schon häufiger, gerade in so Top-Spielen gegen auch Top-Gegner passiert. Was sind da die Gründe aus deiner Sicht? Danke. Ja, mit welcher Einstellung wählen wir ein Spiel? Ich denke, wir gehen mit der Einstellung ins Spiel, dass wir irgendwie den 0:0 halten werden. Ne? Ist ja klar, ist unsere Einstellung in der Champions League. Weiß ich nicht. Die Frage jetzt verschenken können. Die Frage danach. Ja, wild. Wir lassen den Kimmich natürlich erstmal antworten. Er hat ja auch wieder eine große Fresse gehabt im Interview nach dem Leipzig-Spiel, was doch alles so schlecht war und so weiter, dass er dafür der Hauptverantwortliche ist, hat er irgendwie dann so außen vor gelassen, wa? Ja, das mit dem Platz habe ich jetzt auch schon gehört, dass der nicht so gut sein soll. Schauen wir gleich mal beim Training. Junge, wir haben früher auf dem Acker gespielt, da waren wir im Maulwurfhügel wie alles andere, oder wir haben auf rote Asche gespielt. Also jetzt hören wir auf, hier rumzurollen, wenn da der Rasen mal ein bisschen tief ist. Junge. Wie der aussieht. Ja klar, gegen Leipzig gerade die erste Halbzeit war natürlich nicht gut, wobei ich schon das Gefühl hatte, dass wir eigentlich ganz gut reingekommen sind. Das passiert uns dann zu oft, dass wir ja den Gegner durch Fehler einladen. Es war dann auch so, eigentlich gegen Leverkusen, wenn man das Spiel mal hernimmt, da sind wir auch gut ins Spiel gestartet. Ja, verlieren dann immer wieder den Faden durch einfache Fehler, durch Unaufmerksamkeiten. Und ich hoffe, er schließt sich da jetzt mit ein, weil er ist ein großer Hauptteil dadurch, dass das passiert. Ne? Und das darf uns natürlich gerade morgen nicht passieren. Da müssen wir konzentriert 90 Minuten unsere Aufgabe erledigen und dann glaube ich auch, dass wir das Spiel gewinnen werden. Ja, også fra min side, velkommen til FC Bayern Münchens pressemøde. Det første spørgsmål er Joshua Kimmich. Hvordan går I ind på banen i morgen? Hvordan er din indstilling til kampen i morgen, og hvordan er græsplanen? Ja, altså, jeg har ikke været nede at træne endnu. Vi træner jo lige om lidt, så derfor er jeg i hvert fald svar. Det ved jeg faktisk ikke, men vi har... Ja, sorry Leute. Ja, ich spule das vor, das hat nichts mit fehlendem Respekt zu tun oder so, aber erstmal ist der Typ extrem laut, ich kann jetzt hier die ganze Zeit hoch und runter regeln. Zum anderen verstehe ich da leider eh kein Wort, also von daher können wir das auch vorspulen. Können wir machen. So, Gladiolen oder Tod, langt als Ansprache, ja. Beim Van Gaal hat das gereicht. Weil der Van Gaal hat auch mal immer so, weißt du, so BAM! Wo ich sagen muss, der Tuchel hat mir in Leipzig an der Seitenlinie auf jeden Fall mal gut gefallen. Man hat gemerkt, dass er on fire war. Mit Brille sieht strenger aus. Intelligenter auf jeden Fall. Ich sage immer, Kimmich einfach anbinden. Ja, du musst den Kimmich einfach einbremsen. Der kann die 6 ja spielen. Oder er muss halt die 8 spielen, ne? Wenn Kimmich spielt, ist der Abend gerettet. So sieht's aus. Ach ja. Der Ascheplatz. Hör mir auf. Das war Riesensau. Vor allem hatten wir, wo ich in der Jugend gespielt habe, D-Jugend war das. Da haben wir so einen Trainer gehabt, der kam frisch vom Bund. So war dann auch das Training. Und normal war ja in der Jugend oft so, ja, so Grätsche, lass mal besser weg auf Asche. Gab's bei uns nicht, ne? Innenverteidiger gespielt, du musst reingrätschen. Mit dem ganzen Oberschenkel. Ich habe noch eine Woche später da die Aschendinger rausgebrückelt. War noch Zeiten, ey. Und die jammern, wenn da ein bisschen der Platz uneben ist, Alter. Er kann ja super die 6 spielen, sogar Außenverteidiger, will nur nicht. Hat zu viel Freiheiten. Ja, ganz genau. Wie gesagt, wir haben es gegen Bochum gesehen, dass er das kann. Ne? Er muss halt einfach nur wollen. Und vor allen Dingen, er war ja da auch ein viel, viel besserer Faktor, als wenn er da so rumeiert, wie er es dann wieder gegen Leipzig gemacht hat. Ne? Also er könnte eine Maschine sein als Sechser, wenn er die Position mal so spielen wollen würde, wie man den Sechser spielt. Also. Schon wild. Schade eigentlich. Heute ja schön auf Kunstrasen. Ja. Geregnet hat, war der Ascheplatz immer schön matschig.
Ja, das waren noch Zeiten, ne? Kannst du nur fehlender Respekt? Ja, macht man ja nicht so, ne? Japanisch, Deutsch, ich weiß nicht, was das ist. Eigentlich ist das Dänisch, ne? Ich weiß nicht, ob da noch ein anderer zwischengeredet hatte. Später wurde der Ascheplatz zum Betonplatz. Ja, aber bei uns gab es nichts anderes. Also in der Jugend, wo ich gespielt habe, beim SC Westfalen gab es einen Ascheplatz und einen Rasenplatz. Auf dem Rasenplatz durfte nur die erste Mannschaft. Keine andere Mannschaft. Keine. Wie in jedem Dorfclub, ne? War immer toll, wenn das mit dem Jod gereinigt wurde. Ja, das waren Zeiten, ey. Sag nur gefrorener Ascheplatz ist 2 Wochen. Alter, hör mal, das war das Schlimmste, oder? Das war noch das Schlimmste, ja, im Winter, ey. Junge. Ich vermisse es irgendwie. Wir haben noch keine 8 im Tuchel-System. Nee, haben wir auch nicht. Wir haben gar nichts. Mittelfeld ist irgendwie, ihr macht mal. Das ist so unser zentrales Mittelfeld irgendwie. Hat nur Asche oder Tartan. Das ist auch geil. Vielleicht wechselt der Kimmich im Winter als Weihnachtsgeschenk, aber wohin? Ja, wenn dann nur Barca. Barca mag ihn, ja. Kunstrasen ist auch schlimm, ja, auf jeden Fall. So, weiter geht's. Ich hoffe nur, ich spule nicht zu weit vor, dass ich gleich hier die Live-Konferenz einhole. Dann kriegen wir Probleme. Josu, hi. In München gibt es aktuell einen prominenten Trainingsgast, Jerome Boateng. Wird überlegt, kommt. Also ganz ehrlich, ne? Oh, jetzt geht's doch mal los. Wir sind der FC Bayern München und wir kriegen es nicht hin. Ich meine, gut, da sind wir jetzt mal auswärts. Aber der Ton ist immer grottig. Das ist ja frech, Junge. Zurück als Backup. Christoph Freund hat schon drüber gesprochen heute. Wie ist denn die Meinung der Mannschaft zu Jerome und zu dieser Rückholaktion? Ist es sinnvoll, ist es nicht sinnvoll? Ihr kennt euch ja schon lange, ihr habt schon einige Schlachten zusammengeschlagen. Kannst du da mal uns einen Einblick geben, bitte? Ja, generell ist es, oder das weiß auch jeder aus der Mannschaft, dass es jetzt nicht das Thema von uns ist. Wir entscheiden das am Ende des Tages nicht. Klar ist, dass ich persönlich oder wir, viele von uns, viele Titel mit Jerome gewonnen haben. Deswegen habe ich mich auf jeden Fall sehr gefreut, ihn wiederzusehen. Und was dann am Ende passiert, wie dann die Verantwortlichen entscheiden, das können wir nicht beeinflussen. Also, ich werde jetzt nicht zu viel sagen. Werden wir im Stream behandeln. Wenn ihr das Video hier seht, bin ich sehr wahrscheinlich gerade live auf Twitch. Leider nicht, weil das Video ja von YouTube nicht gerendert wird. Auf jeden Fall heute von 19 bis 22 Uhr. Und ja, da werden wir auf das Thema eingehen. Ich habe da ein bisschen gemischte Gefühle. Aber wie gesagt, das würde hier jetzt definitiv den Rahmen sprengen. Gut. Sehen wir erstmal wieder den Dolmetscher eine Stunde lang. Ich guck mal, wie weit Kimmich noch nach rechts und links guckt. Haben sie kein Heimspiel. Vi er jo meget gode venner med ham alle sammen. Hier in der zweiten Reihe. Yes, a question here. Do you want it in English or translated from Danish to Dutch? Danish. Så spørgsmålet, det går så, hvad han kan sige om FC København, om der er nogle særlige spillere, som han vil udpege som en mulig trussel mod Bayern. Wild, ne? Manchmal hat er halt ewig gelabert und manchmal, vorhin beim Tuchel, hat der Tuchel irgendwie 2 Minuten erzählt, dann macht er einen Satz raus und war fertig. Was wissen Sie über den FC Kopenhagen? Gibt es Spieler, die Sie kennen? Wen sollten Sie fürchten im Spiel morgen? Wie ist denn? Ja, aus der Bundesliga, Elianussi kennt man, ist ja mein Begriff. Generell, ja, Spiele selber habe ich jetzt keine gesehen. Die Videoanalyse ist auch erst noch heute Abend und morgen. Trotzdem wissen wir natürlich, dass Kopenhagen sehr, sehr heimstark ist. Ich glaube, auch in der letzten Gruppenphase der Champions League haben sie kein Heimspiel verloren. Waren lange Zeit ungeschlagen, haben, glaube ich, jetzt 1 verloren oder zu Hause. Dementsprechend müssen wir uns sehr, sehr gut vorbereiten. Jeg kender Elion. Ja, was soll man auch sagen, als ob wir unsere Spieler sich da jetzt den FC Kopenhagen da irgendwie reinziehen in ihrer Freizeit, also. Wild, ne? Würdest du Kimmich gegen De Jong tauschen? Da müssten wir differenzieren.
Kimmich als Sechser würde ich auf jeden Fall wegtauschen, ja. Ich müsste einen Kimmich halt mal als Achter sehen. Mit einem Sechser dahinter. Ja, weil das Dänen sind. Die können nur schreien. Das ist der Dolmetscher nebenan. Weil nochmal, wenn du das Spiel gegen Bochum siehst, ich meine, das war auf der 6, aber da war Kimmich bärenstark. Und er hat es ja früher auch schon gezeigt, dass er eine Maschine sein kann. Ja. Aber die letzten Monate, ja, also ganz ehrlich. Ganz wild. Ja, De Jong ist ja auch nichts Halbes und nichts Ganzes, ne? Weiß ich nicht, wie nennt man die Posi? Ist auch kein Sechser, aber ist ja auch eher ein Achter, ne? Na klar darf man die nicht unterschätzen, aber wir müssen die auch nicht irgendwie künstlich stark reden. Ich denke, da sind wir uns auch alle einig, oder? So sieht's aus, Junge. Braucht ihr FC einfach Bayern, dringend ey. noch einen Spieler, um durch die Saison zu kommen, oder habt ihr Spieler eigentlich das Gefühl, es reicht schon? Ja, ein dünner oder kleiner Kader hat natürlich Vor- und Nachteile. Ein Vorteil ist auf jeden Fall, dass jeder Spieler merkt und weiß, dass er gebraucht wird, was auch ja, wichtig für ein Gebilde innerhalb des Teams sein kann. Ich glaube, Ich würde mal gerne interessieren, ob der Kimmich jemals das Gefühl hatte, dass er nicht gebraucht wird. Er spricht ja gerade an, dass es wichtig ist, dass die Spieler merken, dass sie gebraucht werden. Das Gefühl kann er ja gar nicht mehr haben, weil er ist ja unumstrittener, ewig Dauerbrenner-Spieler. Also. Ich glaube, es ist sehr, sehr wichtig, dass wir alle an Bord haben. Natürlich sind wir dann auch davon abhängig, dass alle fit bleiben. Aber ja, das ist generell eine Sache, die, glaube ich, jeden Verein, jede Mannschaft betrifft. Man hofft immer, dass alle Spieler fit bleiben. Ich glaube, wenn alle Spieler fit sind, dann reicht es. Wenn wir jetzt natürlich 3 verletzte Innenverteidiger haben wie gegen Münster, dann wird es eng, wobei wir auch in der Lage sind, das Problem zu lösen. So, da sind wir nämlich in der Lage zu, ne? Da brauchen wir keinen Jerome für verpflichten. Kimmich verausgabt sich zu Hause bei der Kinderplanung. Ja, das ist ja okay. Wollen ihm ja nicht das Vögeln verbieten, wa? Kimmich als 8 spielt dann den Ball zurück und macht das Spiel langsam. Ja, weiß ich nicht. Wie gesagt, gegen Bochum hat mir das Hoffnung gegeben. Da hat Kimmich gespielt, was er spielen kann. Also wäre halt mal interessant zu sehen, so als klare. Aber ja, er ist schwierig. Schwierig. Zu Hause scheint er eine Maschine zu sein. Hast du da mehr Infos oder was? War so halb off-topic. Kimmich mit oder ohne Bart? Definitiv ohne seinen komischen Pornobalken, ne? Das war ja ganz wild. Mein Bartwuchs hat er ja nicht, sieht man ja hier. Hier hat er so ein bisschen Ansatz, hier so ein bisschen, dann hört's ja auf bei ihm. Aber dieser Pornobalken, nein, ohne. Jetzt mal ganz ehrlich, wann kommst du mal wieder in die Bredouille, dass du 3 verletzte Innenverteidiger hast? Und selbst wenn du die hast, was bringt dir dann ein 4. Innenverteidiger, der seit 3 Monaten keinen Verein hat, der menschlich ein Arschloch ist? Ja, Punkt. Weiß ich nicht, fühle ich nicht. Ja. Wenn wir deswegen in der Hinrunde dann 1 oder 2 Spiele verlieren sollten, ja, dann ist das so. So, davon geht die Welt nicht unter, ja. Die Titel werden nicht in der Hinrunde entschieden. Wird die Grundlage gelegt und gut ist. Und so wie es Kimmich gerade auch sagte, und selbst wenn es so ist, bekommen wir trotzdem 11 Spieler auf dem Platz und alles ist gut. Leonardo, servus. Weiter auf der Seite Julian Buhl für T-Online. Ja, ihr habt zuletzt einige Eckballtore auch geschossen. Habt ihr da speziell dran gearbeitet, was verändert, und freust du dich persönlich vielleicht auch, dass man da so ein bisschen den Kritikern den Wind aus den Segeln nehmen konnte? Jetzt bin ich mal gespannt, ey. Ja, also klar, generell freue ich mich immer, wenn wir Tore schießen, wenn wir Spiele gewinnen. Jetzt hat es ganz gut geklappt in den letzten Wochen. Ich hoffe, dass wir da so weitermachen können. Wir haben jetzt nicht viel verändert, also wir haben davor schon auch probiert, Tore zu erzielen nach Ecken. Naja, du musst doch mal ganz klar sagen, dass seine Ecken auf jeden Fall mal besser gekommen sind. So.
Also irgendwas muss er ja verändert haben. Vielleicht gibt er sich einfach ein bisschen mehr Mühe, I don't know. Und das werden wir auch weiterhin versuchen. I det sidste stykke tid, der har Wenn der auch nicht so laut wäre, der Typ, könnte man das ja nur so gerade eben verkraften. Ja, hi. Nochmal eine Frage zu Jerome Boateng, wenn es für dich okay ist. Kriegt ihr als Mannschaft auch diese Diskussionen und Debatten mit, die in den Medien stattfinden, wo es halt nicht nur um den Sportler Boateng geht, sondern der hat halt seinen Gerichtsfall ja noch nicht zu Ende durchgestanden. Ist das ein Thema, das ihr in der Mannschaft überhaupt besprecht? Oder? Naja, sind wir jetzt mal ehrlich, weil, wie gesagt, ich möchte jetzt nicht vorgreifen für im Stream. Aber man hat einen Boateng ja damals nicht umsonst gehen lassen. Na, deswegen finde ich schon sehr fragwürdig, dass er alleine jetzt schon wieder mittrainiert. Die Frage ist, inwieweit man da das Sportliche und das Menschliche trennen sollte oder trennen kann. So, die Frage muss sich jeder von euch für sich selber beantworten, denke ich. Ja. Ich persönlich bin da sehr zwiegespalten und fühle das nicht. Ja? Eigentlich bin ich da nicht zwiegespalten. Eigentlich ist das für mich eine klare Sache, wenn da ein Typ ist, der irgendwelche Frauen schlägt. Dann will ich den bei uns im Kader nicht sehen. Dann möchte ich den auch gar nicht bei uns auf dem Platz sehen. Das ist eine Sache, mit der ich mich persönlich null identifizieren kann. Ja, jetzt können wir wieder argumentieren. Gesetzlich ist er gesetzlich verurteilt. Bla, Sülz, blub. Auch das muss immer jeder für sich entscheiden. Ich weiß auch nicht, inwieweit ihr da so drin seid in dem Thema Boateng, was da alles so gelaufen ist. Ja, keine Ahnung. Da sollte sich jeder selber sein Bild machen. Ich persönlich sehe das so, dass man das Fass sich selber nicht aufmachen muss. Für was? So, wir haben 3 Innenverteidiger. Ja, na klar kann es mal sein, dass einer verletzt ist. Ja, vielleicht sind auch mal 2 verletzt. Aber da kann ja jetzt nicht die Lösung sein, einen 35-jährigen Boateng zurückzuholen, den man vor ein paar Jahren noch davon gejagt hat, überspitzt gesagt, der jetzt 3 Monate nicht wirklich trainiert hat. Weiß ich nicht. Weiß ich nicht. Also ich verstehe das immer nicht. Dann nimm doch einen aus der zweiten Mannschaft. Wir haben doch in der zweiten Mannschaft ein bisschen mehr Innenverteidiger haben, weil wir spielen ja mit der zweiten Mannschaft Spiele. So. Wenn also wirklich dann die Kacke am Dampfen sein, ja, dann nehmen einen aus der zweiten Mannschaft. Da muss er nicht einen 35-Jährigen holen, der Unsummen wieder an Kohle wahrscheinlich noch haben will. Alter. Aber wie gesagt, ich gehe da im Stream genauer drauf ein, das springt hier den Rahmen. Oder ist es etwas, das ganz weit weg ist und was für euch einfach überhaupt kein Thema ist? Generell weiß ich jetzt nicht genau, wie da... Naja, jetzt mal ganz bevor er antwortet, oder wir lassen ihn erst an. Der Stand ist, so wie ich das mitbekommen habe, wurde das... Was ist da passiert? Das Urteil ist mal zugestellt. Ja. Naja, es ist schon lächerlich, dass er da gerade sitzt und lacht, Alter. Ohne Witz, da habe ich kein Verständnis für. Also dann soll er sich vorher informieren, ansonsten soll er das dumme Lachen sein lassen, Alter. Unschuldsvermutung. Okay, ja. Ich kann dazu nichts sagen. Also es ist jetzt nicht so, dass das ein großes Thema in der Kabine ist. Spørgsmål drejer sig igen om Ja, wow. Ich denke schon, dass das bei zumindest dem einen oder anderen Spieler ein Thema sein wird. Vielleicht beim Josua nicht. Mag seine Einstellung sein, alles gut. Ich denke schon, dass es bei dem einen oder anderen ein Thema sein wird. Ist vielleicht auch immer so ein bisschen persönliche Erfahrung oder sowas, wie sensibilisiert man da ist oder nicht. Ich denke aber schon, dass der eine oder andere da vielleicht eine Abneigung hat und vielleicht nicht so erfreut ist, mit solchen Spielern zusammenzuspielen. Aber nochmal, ja, das muss immer jeder für sich klar machen, wie weit man das Sportliche vom nicht sportlichen Trend, aber ich denke, bei solchen Themen muss man dann einfach auch Flagge zeigen. Ja. So sieht's aus. Punkt. So, wir laufen auf mit einem Trikotzug Rot gegen Rassismus, machen da groß Werbung für. Ja, hat jetzt nicht unbedingt was mit Rassismus zu tun, ist aber in keinster Weise besser. So ein Thema. So ein Ding nämlich. Grundsätzlich, auch wenn der Trainer die Marschroute vorgibt, wie ist denn euer Anspruch morgen? Wollt ihr ganz, ganz früh schon mal einen Treffer setzen?
oder wird es ein Geduldsspiel, weil der Gegner ist ja doch eher, ich sage jetzt mal, unbekannt, auch wenn er in der Gruppe vielleicht einer der schwächeren Gegner ist, ohne den Dänen was wegnehmen zu wollen. Gut, ein frühes Tor will man immer erzielen, das tut immer gut, das haben wir auch im DFB-Pokal gemerkt. Klar ist das immer das Ziel, trotzdem sind wir gewarnt, wissen wir, dass wir gerade zu Hause sehr, sehr stark sind, eine gute Bilanz auch haben, auch wenn man das in der Champions League sieht. Dementsprechend wird es nicht einfach. Wir hatten jetzt gestern natürlich noch den Tag damit verbracht zu regenerieren und das Spiel noch nachzubereiten gegen Leipzig. Und ab heute werden wir uns bestmöglich vorbereiten und wollen das Spiel natürlich morgen gewinnen. Mit 3 Videoanalysen, ne? Dann geht das schon fluffig runter. Was soll er auf so eine Frage auch sonst antworten? Ich glaube, der wusste das wirklich nicht. Der Kimmich. Also, ich glaube nicht, dass das irgendwie gespielt war. Ich lasse mal das Arschloch-Boateng außen vor, glaube aber, da er den Club kennt, als Backup eine sehr gute Variante ist, für ein Jahr vielleicht, meine Meinung. Ja, wie gesagt, das kann jeder für sich, habe ich ja gerade in dem Video gesagt, das muss jeder mit sich selber ausmachen. Hätte man einfach Stunny nicht verliehen, wäre das Problem nicht so groß in der Verteidigung. Nee, dann wäre gar kein Problem da. Was Stunny ja auch einen guten Innenverteidiger spielen kann, hat er gegen Paris gezeigt. Oder blind behalten sollen. Oder. Wir hatten ja genug Möglichkeiten. Wir hätten ja auch Bella Kotschap ausleihen können oder sonst was, wo wir überall dran waren. Haben wir alles nicht hingekriegt, weil wir Harry Kane verpflichtet haben und unsere komplette Taskforce, die aus 6 Leuten bestanden hat, nur darauf. Alles andere war egal. Das ein Pavard wollte ja nicht wechseln, hat er nur seit einem Jahr erzählt. Ja, das war einfach ein schwacher Endspurt in der Transferperiode. Ja, wir haben uns ja selber in diese Lage gebracht. Ne? Punkt. Da gibt's ja nichts drüber zu leugnen. Also. Ist ja aktuell Tabellenführer in Spanien und spielt Stamm. Wer denn? Wer ist Tabellenführer? Ist Real Madrid nicht wieder Tabellenführer? Was habe ich denn da gelesen heute? War es heute oder gestern? Ich weiß das gar nicht. Was hatten wir? Ja, ich bin da auch barmherzig. Wenn er seine Strafe in der Zukunft bezahlt, dann ist alles gut. So ist das Gesetz in Deutschland. Sportlich ist eine andere Sache. Ich hatte Ramos lieber gehabt. Streamst du ab jetzt täglich? Nee. Ich stream meistens 3-4 Mal die Woche, aber wie gesagt, nicht zum FC Bayern. Ramos hätte ich auch mehr gefühlt. Ja, also wenn Ramos zu alt ist, ist Boateng auch zu alt. Und ich würde mehr fühlen, Buchmann spielen zu lassen und am Ende hat man noch ein Talent ausgebildet. Ja. Wie gesagt, meine Meinung habe ich ja vorhin dazu kundgetan. Hier jetzt nochmal, da habe ich alles zugesagt. Bei Sevilla hat er mit dem Eigentor begonnen. Trotzdem wäre er besser. Leider ständig verletzt, der Herr Buchmann. Ja, aber nochmal, wir haben ja immer noch andere Innenverteidiger in der zweiten Mannschaft. Da war das vor. Taskforce. Weiter 3 Euro. Taskforce. Sie sind schon 9. Komm, ich mach voll. Taskforce 10. Gemacht. Du kennst ihn jetzt schon ausgeholt in gegen Leipzig. Sané hat Kommen wir zu den letzten Fragen allmählich. Genau, kommen wir mal zur Lobeshymne auf den Leroy Sané hat einen starken Start in die Saison hingelegt, auch gegen Leipzig. Das erste Tor rausgeholt in Elfmeter und dann das zweite Tor gemacht. Du kennst ihn jetzt schon länger. Was ist mit ihm passiert? Was sind die Gründe dafür, dass er jetzt sich eben auch belohnt für den hohen Aufwand? Ja, also ich glaube, dass er den Aufwand immer schon betrieben hat. Er ist ein Spieler, der physisch sehr, sehr stark ist, der immer fit ist, der alle 3 Tage spielt. Momentan ist es schon beeindruckend, in welcher Konstanz er seine Leistung auf den Platz bringt. Also alle 3 Tage. Junge, was ist daran beeindruckend, ey? Wo steht ihr? Durch so ein Anspruchsdenken passiert halt genau das, was früher oder später wieder passieren wird. Ne? Dass der Anspruch nicht mehr erfüllt wird. Oh ja, wir müssen jetzt den Leroy loben. Er hat mal 5 Spiele lang eine etwas höhere Form und hat nicht diese Schwankungen drin. Alter, guck dir Robben und Ribéry an, die haben das über Jahre gezeigt. Punkt. Da muss man noch nicht diskutieren. Also seit wann sind wir an den Stand gekommen, dass wir Spieler dafür loben müssen oder in den Himmel loben müssen, dass sie mal 5 gute Spiele machen?
Ja, das kannst du gerne nach einer Saison sagen. Dann kannst du ihm meinetwegen in den Himmel loben, wenn er mal eine Saison konstant gute Leistungen gebracht hat. Oder meinetwegen mal eine Hinrunde. Ja, aber 5 Spiele und wir tun gerade so, Alter, als wäre er der neue Stern am Fußballhimmel, als wäre der neue Messi oder was. Also immer dieses völlig überzogene Auf und Ab, Alter. Ist er bei uns eigentlich mit der beste Spieler. Habe ich alles gesagt, oder? Denke, muss ich nicht noch weiter kommentieren. Kai Vietnam nochmal. Bezeichnet, dass Kimmich das beeindruckend findet, wenn ein Spieler alle 3 Tage Leistung bringt. Na, das ist jetzt aber gehässig. Schwierig. Ist Mats Raui letzte Saison nicht auch unangenehm mit dem einen Post auf Homophobie aufgefallen? Wir haben genug solche Beispiele in der Mannschaft, was da moralisch alles nicht so ist, wie es sein sollte, leider. Bin ich bei dir? Habe ich damals auch kritisiert. Trotzdem ist es doch ein Unterschied, ob ich durch einen Post auffalle, der homophob ist, oder ob ich meiner Freundin in die Fresse schlage. Also das ist für mich persönlich noch ein gewisser Unterschied. Und von daher habe ich da einfach zum Boateng nochmal eine andere Meinung. Er entscheidet die Spiele, belohnt sich dafür, dass er immer wieder hart arbeitet, auch in Phasen, wo es dann vielleicht mal nicht so läuft. Ich glaube, er hat schon immer auch in der Vergangenheit gezeigt, was er kann. Hat das da auch immer phasenweise auf den Platz bekommen. Und phasenweise, ganz genau. Wir haben jetzt eine Phase von 5 Spielen. Wie gesagt, die haben wir beim Leroy schon öfter gesehen. Wir haben auch schon 10 Spiele am Stück gut gesehen. Also mal abwarten. Wir wollen es natürlich nicht hoffen, weil ich gönne den Leroy, dass er eine Saison durchzieht. Ja, dann kann er sich das ganze Lob reinpfeifen. Das Potenzial hat er ja. So, aber wir müssen ja nicht anfangen, ihn jetzt nach 5 Spielen dahinzustellen, als wäre er der Messias jetzt bei uns im Team, Alter. Was ist denn los? Und Tell redet man klein, so klein geht's gar nicht. Momentan, wie ich schon gesagt habe, macht er das alle 3 Tage, was natürlich top für uns ist, weil er, wie gesagt, uns schon den ein oder anderen Sieg reingeschossen hat. Was jetzt genau passiert ist, weiß ich nicht. Ich kann nur sagen, dass man es auch bei ihm im Training, also selbst in Phasen, wo man das Gefühl hat, dass es bei ihm nicht so lief, zeigt er trotzdem im Training, dass er außergewöhnlich ist. Und auch im Training oder auch so, wie er jetzt drauf ist, ist es einfach unheimlich schwierig, ihn zu stoppen. Man merkt, dass er momentan eine Spielfreude an den Tag legt, die ansteckend ist, da will man mitspielen. Und da haben wir das Problem. Leroy ist das Problem, Leute. Wir haben es jetzt gehört von Kimmich. Er steckt den Kimmich einfach an, dass er mitspielen will. Da kann der nicht auf der 6er-Position bleiben. Wie soll das gehen? Wenn der Leroy ihn immer ansteckt, dass er mitspielen will. Und, ich hoffe, dass es noch lange so anhält. Sané. Ja, hoffen wir es mal. Naja, also dann nehme ich lieber den verletzungsanfälligen Robben, der, wenn er da war, immer 300% auf den Platz gebracht hat, wie Leroy Sané, der 34, 50 Spiele im Jahr da ist und davon 10 Spiele Leistung bringt. Vielleicht ist es dieses Jahr anders, wir wollen es alle hoffen, keine Frage, aber bisher war es halt so. Dann hier hinten auf der linken Seite, ja. Hvis man lidt kægt skulle vende den om, er det her så måske i virkeligheden det bedste tidspunkt for FCK at møde et storhold som Bayern München og tage de point, som de håber og drømmer om, når man tænker på måske den lidt spillemæssige situation, de står i? Ist das für den FC Kopenhagen vielleicht mal die beste Gelegenheit gegen den FC Bayern jetzt gerade zu spielen, wenn man so die verletzten Miserie mal anschaut, aber auch die kleine spielerische Krise. Verletzten Miserie haben wir denn gerade. Wo der Bayern gerade eben drin steckt. Zum einen, glaube ich, haben wir momentan gar nicht so viele verletzte Spieler. Ja. Serge, der sich jetzt den Arm gebrochen hat, und Matthijs. Sprache ist geil, oder? Ich finde die auch. Der nicht dabei ist. Manu, der jetzt gerade zurückkommt, habe ich irgendwann mal vergessen. Dementsprechend. Tarek noch, fühle ich mich eigentlich ganz gut aufgestellt, und ich habe jetzt auch nicht das Gefühl, dass wir irgendwie in der Krise stecken. Also wir haben natürlich den Supercup vergeigt, das muss man ganz ehrlich sagen, und ansonsten haben wir bisher 2 Unentschieden gespielt gegen Leipzig und Leverkusen, und die
die anderen Spiele meiner Ansicht nach relativ souverän auch in der Art und Weise gewonnen. Also ich Naja, gegen Manchester United war das jetzt nicht gerade souverän, aber gut. Natürlich hat er recht, die Ergebnisse sprechen für uns. Du kannst gegen Leverkusen und kannst gegen Leipzig unentschieden spielen. Da müssen wir gar nicht drüber diskutieren. Ne? Zumindest so wie Leverkusen gerade in Form ist und Leipzig tun wir uns ja schon länger schwer. Ja, so kannst du schon argumentieren, klar. Ja, aber ich fand die Frage jetzt gar nicht so schlecht, so dass man mal so ein bisschen reingeht, weil die Leistungsschwankungen, die da sind, ja, sollten wir die haben gegen Kopenhagen, die werden heiß sein wie Frittenfett, die werden da reingehen. Ne? Das wirst du dir nicht erlauben können. Also, der braucht halt da gar nicht so grinsend sitzen, Alter. Ich komme jetzt nicht hierher und habe das Gefühl, dass wir uns in einer Krise oder nicht Krise, aber schlechteren Phase befinden. Ich habe das Gefühl, wir sind gut drauf. Altså, Ja. Jeg tror, det fyldte meget for flere af journalisterne, da FCK var på besøg her på pressemødet og sige, at det selvfølgelig er en stor ting, når Bayern München kommer her til Danmark. Men alligevel vil FC København ikke sige, at de var decideret bekymrede for at møde Bayern München. Skal FCK være bekymret, når Bayern München kommer på besøg? so Pressekonferenz der Dänen vorhin, da hat der Trainer gesagt, dass er nicht so bekümmert oder sich Sorgen macht, jetzt gerade gegen den FC Bayern zu spielen. Müssen die sich jetzt Sorgen machen, die Dänen? Das ist schon krass, oder? Also da setzt sich der Trainer vom FC Kopenhagen dahin und sagt, ich habe jetzt gar keine Sorgen, jetzt gerade gegen den FC Bayern zu spielen. Die sind gerade spielerisch eh nicht gut. Alles easy. Da haben wir mal eine starke Außenwirkung entwickelt, würde ich sagen, die letzten Monate, oder? Schon wild, ne? Ja, müsste der Kimmich ja jetzt mal eine Ansage machen. Ich würde sagen, bevor ich auf den Chat eingehe, hören wir mal, was der Kimmich für eine Ansage macht. Wir warten einfach das Spiel morgen ab und da wird es ja wieder eine Pressekonferenz geben danach. So, ja, wisst ihr Bescheid, Leute. Vil se kampen, og så er der jo... Wie laut er einfach ist. Ja. Gut, er spult ja da eh gerade rum. Geil, rechts der schlecht und links der gut gelaunte. Ja, so muss das sein, oder? Überhaupt Leistung bringen und das dauerhaft ist schon eine Ausnahme bei uns. Ja, eigentlich ja nicht, ne? Eigentlich ist das ja keine Ausnahme. Aber so die letzten Monate war schon schwierig, ja. Wäre Sané so gut wie Robben, hätte ihn Pep nicht gehen lassen, ganz genau. Ja. Wenn es nicht so verletzungsanfällig wie Robben, das hatten wir, ist auf jeden Fall ein Unterschiedsspieler. Er kann Unterschiedsspieler sein, hat er ja jetzt gezeigt die ersten Wochen, ne? Gar keine Frage. Also da müssen wir auch nicht schlecht reden. Wir werden es ja sehen, wenn das bis zur Winterpause mal durchzieht, dann kriegt er von mir auch Chapeau. Ne? Habe ich halt bisher von ihm nicht gesehen. Da will man mal mitspielen, das ist das Hauptproblem heutzutage. 5 bis 10 Topspiele und schon bist du der Hammer. Ja, es ist wirklich so, ne? Also vor 2-3 Jahren war es noch so eine gute Hinserie oder eine gute Saison. Gleich warst du deutscher Nationalspieler, der neue Stern am Himmel. Ganz wild, ne? Ganz wild irgendwie. Meinte nicht Top-Spiele, sondern gute Spiele, war Ironie. Ja, das kann er auch immer gut machen mit dem Supercup. Wenn wir morgen gewinnen, ist die Gruppe gefühlt schon durch. Ja. Also, hallo, wir müssen uns jetzt nicht irgendwelche Sorgen machen, dass wir diese Gruppe nicht überstehen. Ne? Ganz ehrlich jetzt. Gegen Bochum war das einzig souveräne Spiel. Ja, fand ich auch. Wobei der Lothar, was hat der Lothar erzählt am Wochenende? Die beste Halbzeit war gegen Leverkusen oder was hat er gesagt? Ich weiß es nicht mehr. Was für ein Anspruchsdenken von einem Bayern-Kapitän. Gerade diese Topspiele waren normal das, wofür Bayern-Mannschaften gelebt haben. Die werden sauer bis zum Rückspiel, wenn sie das nicht gewinnen. Ja. Ja. Erfrischend ehrlich, das sind die Dänen, die nie lügen. Ja. Deswegen sind die Dänen auch das eine Jahr Europameister geworden, weil sie erfrischend und frei Fußball gespielt haben. Wahrscheinlich ohne sich 3 Videokonferenzen vor jedem Spiel anzugucken. Also mit dem Kopenhagen-Trainer stimmt halt so nicht mal. Er hat gesagt, er ist nicht so gestresst, als müsste er gegen im dänischen Pokal gegen wen spielen, weil er dort Favorit ist. Okay.
Hat er wirklich gesagt, da müssen wir alle all in bei dem Spiel gehen. All in gehen, das ist Champions League. Gegen Bayern ist der Underdog, deswegen auch nicht so viel Stress. Freche Ideen müssen dafür zweistellig abgeschossen werden. Sagt nur EM-Finale 92, ja, ganz genau. Der Rasen war ja am Wochenende in einer sehr schlechten Verfassung. Ist das jetzt schwierig, gegen eine etwas tiefstehende, vielleicht mal auch eine etwas schlechtere Mannschaft dann zu spielen? Generell ist es immer natürlich schön, auf einem sehr guten Platz zu spielen. Sehr guten. Nicht nur einen guten, einen sehr guten. Sollten wir auch in der Lage sein, auf einem nicht so guten Platz ein gutes Spiel zu machen. Also wie Squash gern wäre ich. Ja, alles andere hat mich jetzt auch überrascht, Alter. Okay, Kimmich ist damit fertig. Guck mal, Leute, haben wir die beiden Pressekonferenzen nur noch hingekriegt. Wild. Eieieiei. Komm, ich geh mal hier. So, ich habe noch ein paar Follows, wa? Wo waren wir denn? Eieieiei. Fernie 80 supported mit 4 Euro. Top der heutige Stream. Hallo? Das war ein Top zu viel. Dank dir für deine 4 Euro. Vielen lieben Dank. Aber ein Top zu viel, ne? Da kann ich jetzt ja nicht schlafen, oder? Da muss ich Videoanalyse machen. Was besser geht. So, Maurice hatten wir, glaube ich. Bennett, the Boss hatten wir auch. Crinio, Zens, genau, bei Bedefort war ich. Was? Ranzonero, Resistance, Troublemaker, Carvin, Sweet 9, Blade X und Optimus Prime. Danke für eure Follows. Gut, sollen wir noch einen kurzen Ausblick machen? Ja, aber eure Tipps für morgen? Wird natürlich jetzt wild. Jetzt muss ich nämlich hier mal umswitchen. Hier. So. Wir spielen gegen FC Kopenhagen. Haben wir jetzt ausführlich besprochen, was da die Einstellung ist. Mein Tipp. Haben wir die Top-Einstellung morgen? Ich sag 3-1. Ja, 4-2 war auch mein erster Gedanke, aber ich sag 3-1. Optimus Prime, guten Abend erstmal. Spielen wir Golf oder Fußball? Beides manchmal. Ja, Badabadu. 4-0, 4-2, 4-1. 4-1 wird ein lockeres 5-0. Uiuiuiui. Der Taktikfuchs muss ich noch morgen aufnehmen. Da kam ich heute nicht zu. Knappes 1:2 für uns. Hab seit 10 Jahren keine Nationalmannschaft mehr geschaut. Geil. Dann bist du genauso wie ich. Aber war der Rasen 2018 und letzten Winter auch so kaputt, dass sie so schlecht gespielt haben? Das weiß ich nicht. Ich habe auch nichts gesehen. Kann ich tippen, macht für mich keinen Sinn, aber tipp mal. Kann ein wildes 2-3 werden. 5-1, 6-1. Alto Belly. 3-0, 4-2, 2-0. Könnte aber auch ein 2-2 werden. 0-3, morgen wird die 0 gehalten. Okay, ihr wisst schon, dass die Kopenhagen noch kein Champions League-Spiel zu Hause verloren hat, ne? Ist euch das bewusst? Da war Man City und Dortmund dabei. Ich wollte es nur noch mal in den Raum werfen, wenn ich hier so 6-0, 7-0 lese. Lockeres 5-0. Naja. Hoffe ich mal, dass wir nicht... Und Sevilla, ja, ich weiß. Hoffen wir mal nicht, dass eure Träume zerplatzen. Ich bleibe bei meinen 3-1. Gut. Danach spielen wir gegen Freiburg. Zu Hause. Wir haben uns gegen Freiburg die letzten Jahre verdammt schwer getan, ne? Können wir mal so festhalten. Ist vor der Länderspielpause. Ich würde ja sagen, da hauen unsere Jungs nochmal raus, was drin ist. Problem ist, das sind ja alles Nationalspieler, die von der Länderspielpause auch nicht viel haben. Gegen Freiburg, boah.
ich sag mal so. Jetzt mal gar nicht davon abgesehen, ob wir wieder so Schwankungen haben. Ich glaube, das ist gegen Freiburg gar nicht ganz so wild. Weil Freiburg jetzt nicht so die Power 11 ist, glaube ich. Wichtig wird sein, ob wir Kombinationsfußball vorne spielen. Tun wir das, denke ich, werden wir Freiburg richtig wehtun. Tun wir das nicht, sind wir wieder nur in Einzelaktionen unterwegs, sind ein bisschen knappes 2-1. Knapp, die stellen sich bestimmt hinten. Na klar stellen die sich hinten rein. 3-0, 2-1, 3-2. Freiburg gewinnen wir nicht nach dem Champions League-Sieg. Okay, die Hoffnung stirbt zuletzt. Gegen Freiburg 3-1, 4-0, 1-2. Die sind nicht so gut wie letzte Saison. Ne, sind sie auch nicht. Müssen gewinnen, da gibt es nichts anderes. 4-1, Freiburg ist schlagbar zurzeit, auf jeden Fall. Freiburg auch nicht mehr so gut wie letzte Saison, aber natürlich trotzdem gut im Ärgern. Ja, sehe ich auch so. Ich denke auch, dass sie nicht mehr so stark sind. Ja, und dann haben wir erstmal Pause, ne? Wow. Und doof wie ich bin, habe ich gesagt, weil der Julian Nagelsmann jetzt Nationaltrainer ist, gucke ich mir das Spiel der Nationalmannschaft auch noch an. Also trotzdem Arbeit. Haben wir den Salat. Okay, Leute. Das war's für heute. War ein wilder Stream. Mir hat's unendlich viel Spaß gemacht. Ich hoffe, euch auch. War eine wilde Anfangsphase. Ja, geplant ist nächsten Montag, also immer montags jetzt, 19 Uhr. Besprechen wir so die Bayern-Woche und den Ausblick. Ja, ich gucke mal, wie die Resonanz ist. Ich weiß auch nicht, wie viele Zuschauer jetzt hier anwesend waren. Ich weiß, es waren eine Menge verschiedener Namen hier im Chat. Das werde ich mir im Nachgang mal angucken. Sollte das natürlich öfter so sein, können wir natürlich auch darüber reden, dass wir vielleicht immer nicht nur den Montag machen, vielleicht auch mal irgendwas Spontanes. Nach so einem Spiel, wenn wir mal ragen müssen oder so, keine Ahnung. Müssen wir mal schauen, wie es in Zukunft weitergeht. Ja, müssen wir auch mal schauen. Ne? Habe ich ja im Video schon ein bisschen was zu gesagt. Ich kann mir vorstellen, halt, wenn das hier echt gut läuft, dass man dann vielleicht auch mal den einen oder anderen im Discord dazu holt, später in der Rückrunde gesehen. Ja, ich weiß, viele wünschen sich auch so Live-Geschichte. Also, dass ihr mich seht, wie ich das Spiel gucke, weil das Spiel kann ich ja nicht übertragen auf Twitch. Ja, weiß ich nicht. Muss ich mir mal Gedanken zumachen, ob ich mir das mal antue und inwieweit das für euch interessant ist. Mal schauen. Mal schauen. Für mich war es auch super angenehm, danke. Dafür haben sie den coolsten Trainer, die Freiburger. Ah ja, gehört schon mit zu den coolsten Trainern aktuell, die wir so haben, ja. Bin ich auch dabei. Gegen Freiburg mit Hilfe vom Pfad 2-0. Eieiei. Watch Party heißt das. Ja, Watch Party, aber kannst doch keine Watch Party mit Fußball machen, oder? Kannst du nur Watch Party mit Prime-Inhalten machen. Geht das mit Champions League oder was? Morgen Feiertag, ja klar. Ja, keine Ahnung. Ich weiß nicht, ob Watch Party mit Champions League geht. Bei Prime. Ja, ohne das Spiel zu zeigen. Ja, das meine ich ja. Das hat man mir ja auch nahegelegt. Das sollte ich mal machen. Ich weiß aber nicht, wie das so kommt. Keine Ahnung. Mache ich mir mal Gedanken zu. Und dann schauen wir mal. Ich bedanke mich auf jeden Fall bei euch, Leute. Ich wünsche euch noch einen schönen Abend. Morgen ist Feiertag. Ich werde morgen was zocken. Falls irgendeiner von euch Interesse an Gaming hat, könnt ihr gerne auf meinem anderen Kanal vorbeischauen. Zagos_13. Ja, damit bin ich raus. Mache mich aber nochmal groß für euch. Genau, pfiat euch. Abfahren.